Ja, fast zu spät, wa? Frohes Neues wünsche ich euch erstmal. Ja, ich bin hier gerade nebenbei noch am Sachen machen. Da ist hier Chaos. Chaos. Frohes neues Jahr wünsche ich dir, Anbu. Transferfenster ist offen, es wird spannend. Ja, bisher ist noch nichts passiert, wa? Ich habe eigentlich gerechnet so bam, bam, bam. Ja, aber Transferfenster startet ja erst morgen irgendwie, ne? In England und Spanien und so. Die sind einen Tag später dran, also von daher. Ich erwarte also morgen bam, bam, bam. Und wehe nicht. Dann ist aber hier Holland in Not. Ja, wie gesagt, ich mache gerade nebenbei noch ein paar Sachen hier. Aber da kriegen wir alles hin. Muss noch gerade die Twitch-Subscriber hier auch schön reinmachen, wisst ihr? Also die Primies, aber das ist ja, das dauert 2-3 Minuten. Gut, mache ich nebenbei eben. Stimino, guten Abend erstmal, ne? Und natürlich auch frohes Neues. Mara natürlich frohes Neues, aber wir haben uns ja schon. Wir sind ja zusammen reingerutscht in das neue Jahr. Werner, gutes, frohes Neues. Chico, frohes Neues. Hoffe, ihr seid alle gut reingerutscht. Hoffe, es geht euch allen gut. Ah, das wissen die schon, dass der auf ist. Boss in der Haus, die auch ein frohes Neues. Emil, frohes Neues. Und natürlich viel Gesundheit, dass alle eure Wünsche in Erfüllung gehen. Dass eure guten Vorsätze länger wie 2 Wochen halten. Solche Geschichten halt. Ah, ja. Ich hoffe, es geht euch allen gut. Ich bin natürlich wieder komplett unvorbereitet rein hier in den Bayern-Stream heute, wie immer. Aber ihr kennt es ja nicht anders, ne? Also von daher, wenn ihr Themen habt, könnt ihr die schon mal raushauen. Ansonsten, ja, es gibt ja ein paar Sachen, über die wir gleich quatschen können. Behaupte ich mal so. Welcherweise. Und wenn es nur darum geht, dass wir anscheinend die Licht loswerden wollen. Ich denke, da haben wir schon das erste Brüller-Thema am Start, worüber wir ein bisschen quatschen können. Meine Meinung sollte da klar sein, aber vielleicht gibt es ja ein paar andere Meinungen von euch. Er ist halt einfach nicht, in der Spieleröffnung ist er einfach zu schwach, ne? Der Delicht. Weiß nicht, wie man auf die Idee kommen kann. Ich weiß natürlich nicht, inwieweit da irgendwas dran ist, aber ja, wenn wir uns seine Einsatzzeiten angucken, so Anfang der Saison und sowas, ist, denke ich, können wir auf jeden Fall festhalten, dass Tuchel nicht gerade ein Delicht-Fan ist. Ist natürlich super schade, wenn er nächste Saison uns verlassen würde, aber ja. Keine Ahnung. Keine Ahnung. Aber gehen wir gleich rein in den Bums. Bin gleich fertig hier. Zack, den noch. Und dann noch einen. Den Hustler-Franz. Den Hustler-Franz. Dann habe ich es. Gruppenphase in der Champions League. Was ist mit der Gruppenphase in der Champions League? Das Thema ist super. Ja, das ist wirklich super. Das Thema ist echt super. Aber das ist wieder so ein Ding, was gegen den Tuchel ist, weißt du? Sind wir wieder beim Standardthema. Was die Licht fast aufmachen. Zack. Speichern unter. So, jetzt ist alles ready, alles auf dem neuesten Stand. Sehr gut. Speichern tun wir das auch noch, dann schießen wir das noch und dann dir meine ungeteilte Aufmerksamkeit. Das nicht schön. So,
Denkst du, dass das eine Ente ist? Wir werden sehen. Also wie gesagt, die Einsatzzeiten haben wir ja schon dafür gesprochen, dass es keine Ente ist. Aber wer weiß. Es gab natürlich von offizieller Seite noch keine Aussage dazu. Wird wahrscheinlich auch nicht kommen. Ist halt so wie bei Müller. Ist alles top, top, top. Ne? Haben wir ja schon gehört. Aber nochmal, Herr Tuchel hat ja vor der Saison gesagt, er würde gerne eine Führungskette haben. Und da wurde De Ligt ja auch nicht erwähnt und De Ligt außen vor gelassen. Also ein bisschen was wird dran sein, denke ich. Ja, ich bin sehr gespannt. Ich finde es natürlich super schade. Ich halte ihn für einen super Spieler. Hat er letzte Saison auch gezeigt. Und ich denke, er ist auch ein Spieler, der keine Verantwortung scheut. Ja, ob es dann so sein wird, I don't know. Ja, Real sucht keinen Trainer mehr. Das habe ich ja auch schon vor ein paar Streams gesagt, dass er sehr wahrscheinlich verlängern wird. Meine Infos sind sehr gut. Die habe ich auch gelesen. Ja, ich habe auch gelesen, dass Alonso natürlich zum FC Bayern möchte. Bla, bla, bla. Der Tuchel macht es eigentlich einfach gerade. Nee, macht es auch nicht. Also wie gesagt, dieses De Ligt-Thema, dieses Müller-Thema, dieses Tell-Thema, dieses Jugendspieler-Thema, ist alles gerade ein bisschen wild. Ne? Rasenramos, Servus, frohes Neues. Habe ich den Bericht gelesen, nachdem Meppe der Maulwurf gewesen sein soll und wir deshalb keine Internas mehr hören. Die halten ihn wohl nur noch wegen seiner Kontakte. Ja, habe ich natürlich mitgekriegt. Wäre ja auch relativ einfach, das mal abzuchecken. Ich meine, mit dem Saragossa, da war er angeblich nicht involviert, da kamen ja auch keine Themen raus, war ja für uns super überraschend, dass mal wieder ein Transfer einfach so fix war. Ja. Ich weiß nicht, inwieweit jetzt die ganzen Namen, die da kursieren, ob man dem da vielleicht ein bisschen mit reingenommen hat und die Namen deswegen wieder kursieren, um das zu verifizieren innerhalb des Vereins. Aber ich habe es ja schon mal gesagt, also um da so einen Maulwurf zu finden, gibt es ja ganz, ganz viele Möglichkeiten. Ne? Und wenn dem so sein sollte, ja, dann wird er ja sehr wahrscheinlich auch nicht mehr lange im Verein sein. Ne? Fix im Kopf, liebe Grüße. Ich fürchte halt, dass Tuchel die Leute alle absägt und dann ist er selbst weg und wir gucken wieder doof aus der Wäsche. Naja, das hat der Nagelsmann ja schon gemacht. Also, so viel ist da ja nicht mehr. Nee, aber wild, ne? Also das De Ligt-Thema ist schon wild. Wir werden, denke ich, im Moment haben wir ja ist ja keine Möglichkeit da. Wir haben ja eh schon zu wenig Innenverteidiger. Kannst du nicht noch einen verkaufen. Aber wenn dem so sein sollte, da Ende der Saison der Cousine so viele Namen. Ich fände es sehr schade. Vielleicht überzeugt ja den Tuchel ja auch jetzt noch in den nächsten Wochen. Minja ist ja weg. Für 4 Wochen sehr wahrscheinlich. Je nachdem, wie weit Südkorea da kommt mit dem Cleansea. Also hat ja De Ligt auf jeden Fall die Chance, Tuchel zu überzeugen. Aber wenn er das bisher nicht geschafft hat, und auch wenn man sich mal die PKs so Revue passieren lässt im Schädel, ich habe es ja da auch schon immer drauf angesprochen in den PKs, hat man schon gemerkt, dass De Ligt klar der dritte Innenverteidiger ist unter Tuchel. Ne? Das hat man schon gemerkt. Also wo er dann die Verletzung hatte, wo dann darauf angesprochen wurde, ja, und der könnte schon, das wird nichts für nächstes Jahr und so weiter. Da ist schon eine gewisse Reihenfolge zu erkennen, denke ich. Und wie das ganz aus der Luft kommt, so ein Gerücht ja auch nicht auf, ne? Wenn der Ligt gehen muss, kann man Tuchel nicht mehr ernst nehmen. Ja, aber wie gesagt, das ist ja, was Tuchel die ganze Zeit auch schon kommuniziert hat, ne? Also für mich gibt es das Argument nicht, dass er der Schwächste im Aufbau ist in der Abwehr. Also da sehe ich Minje aber um Weiten schlechter, was das Aufbauspiel anbelangt. Also noch De Ligt ist auch der Einzige, der mal die Diagonalbälle à la Boateng oder Alaba schlägt bei uns, wenn er spielt. Aber wenn das halt nicht die Spielweise ist, die Tuchel sich vorstellt, ja, dann ist das halt so. Keine Ahnung. Ist halt wild irgendwie, der Take. Aber es wird sehr interessant werden in der Sommerpause. Ich werde mir sicher mal ein Spiel von Südkorea anschauen, vielleicht auch von Marokko. Ja, mach mal.
Also ich werde mir da nichts angucken. Dejan, bei mir rennst du damit offene Türen ein, also. Aber unsere Meinung interessiert da ja nicht. Da interessiert nur die Meinung von Tuchel halt. Was sie, dafür ist er ja auch Trainer. Aber ja, ich finde, diese Argumentation verstehe ich halt auch nicht. Vielleicht sind wir da wieder bei dem Thema, ich will es nicht wieder aufmachen, aber vielleicht sind wir da wieder bei dem Thema, De Ligt ist noch super jung und im Gegensatz zu Minjay und Upa, obwohl Upa ist eigentlich genauso alt, oder? Sind doch beide noch super jung. Also können wir das Argument ja nicht bringen diesmal. Bevor ich das Fass aufmache. Aber ich gucke mal eben. Oder ist Upa sogar noch ein Jahr jünger wie De Ligt? Warte, finde ich raus. Wann werden wir Champions League gewinnen? Das ist eine gute Frage. Wenn ich das wüsste, würde ich, wenn ich das sicher wüsste, würde ich Geld draufsetzen. Müsste ich aber erstmal zurück in die Zukunft und das alte Sportbuch holen, weißt du? Dann könnte ich dazu was sagen. Ja, Champions League, wann gewinnen wir die Champions League? Also, planen kannst du das nicht. Champions League ist halt, ja, schon sehr tagesformabhängig, ne? Du musst das Potenzial haben, du musst den Kader haben, du musst das Verletzungspech nicht haben, was wir oft hatten die letzten Jahre. Und dann die Tagesform halt. Und die richtigen Trainerentscheidungen im richtigen Moment. Und ja, wenn das alles zusammenkommt, dann kannst du Champions League-Sieger werden. Okay, De Ligt ist noch ein Jahr jünger, wa? Könnte ich das Argument ja doch bringen. Aber bei einem Jahr Unterschied bringe ich das mal nicht. Schenken wir uns das mal. Aber ja, wie gesagt, für mich wäre De Ligt bei uns auch gesetzt. Aber das habe ich ja schon oft genug gesagt. Aber anscheinend ist er bei uns ja nicht mehr unumstritten. Wo man bei ihm halt auch schon so das Gefühl hatte, dass er sich mit dem Verein identifiziert, wo er letztes Jahr gekommen ist und so. Deswegen ist das super schade irgendwo, ne? Und für mich auch nicht nachvollziehbar, aber hey, für mich ist so vieles nicht nachvollziehbar, was Tuchel macht. Und ich habe es ja in meiner Saisonanalyse gesagt. Ich habe noch nicht in die Kommentare geguckt. Könnte ich gleich mal machen, wenn ihr tote Hose sein sollte. Sportlich, also ergebnistechnisch, Note 2. Fußballerisch und fußballerische Entwicklung Note 4. Also das war so mein Endfazit zum Thema Tuchel. Ich denke, das trifft es ganz gut, oder? Champions League, ja, wie gesagt. Keine Ahnung. Schwierig. Hätten wir das Frankfurt-Spiel nicht gehabt, hätte ich gesagt, ja, vielleicht sogar die Saison, wenn du irgendwie einen guten Lauf hast oder so. Wird auf die Transfers auch ankommen, die wir tätigen werden in der Winterpause. Sollten wir einen richtigen Sechser verpflichten, der einschlägt auch direkt, der direkt da ist on point. Ja, na klar hast du dann Chancen. Wir haben ja keinen schlechten Kader. Also wir haben Harry Kane vorne, Leroy, der gute Form hat. Wir haben Musiala, der auch wieder aufsteigend im Ast ist und so weiter. Aber du brauchst halt die Stabilität. Ja? Und das kann dir nur ein Sechser gewährleisten, haben wir jetzt oft genug gesehen, oft genug besprochen. Dass Kimmich da einfach der verkehrte Spieler für ist. Ja, und solange Kimmich unser Sechser ist, auf hohem Niveau in der Champions League, wird das nicht reichen irgendwann. Wo wird gegen wen geschossen? Bin dabei. Bix, ey. Du bist so ein lieber netter Typ, ne? Ich habe mir jetzt letztens deinen Stream, habe ich schon ein bisschen reingeguckt, den du da gemacht hattest. Super, super gut. Und dann so gegen den Tuchel immer schießen, ne? Frech von dir. Ja. Also wer sagt, Tuchel macht Spieler besser? Davis, Nuss, Schupo, Kimmich, King, Musiala. Ja, also Davis hat richtig abgebaut, müssen wir ganz klar sagen. Ja. Mazraoui auch, bin ich dabei. Habe ich aber auch schon so ein bisschen versucht zu analysieren. Ich denke, es liegt einfach an der Spielweise, dass die Außenverteidiger nicht mehr so im Fokus sind und die beiden da wohl nicht so Bock drauf haben. Schupo total Ausfall, gebe ich dir recht. Kimmich war schon letzte Saison genauso scheiße. Also das will ich nicht in Tuchel anlassen. King, ja, King ist auch... Ja. King ist schwierig zu beurteilen irgendwie für mich. Hat ein paar gute Spiele, ein paar schlechte. Aber ja, so diese hohe Konstanz, die er mal hatte, ist auch nicht mehr so gegeben. Bin ich bei dir.
Musiala, ja, Musiala hat halt so einen schweren Stand gehabt irgendwie, ne, aber wird aktuell ein bisschen besser, glaube ich. Aber ja, es ist schon, ja. Wenn wir jetzt mal überlegen, welchen Spieler hat er besser gemacht? Auf jeden Fall Sané, ja, müssen wir ganz klar sagen. Also Sané ist auf jeden Fall der stärkste Sané, den wir bisher gesehen haben, obwohl er unter Nagelsmann auch eine gute Serie hatte mal von 8, 9 Spielen, nachdem er gnadenlos ausgepfiffen wurde von den eigenen Fans, war das. Danach war es wieder der gleiche Brei wie immer. Wen hat er sonst besser gemacht? Weiß ich nicht, Upa sehr stabil vielleicht, wenn wir es positiv für den Tuchel auslegen wollen. Vielleicht Upa ein bisschen stabiler gemacht. Goretzka auf jeden Fall, ja. Goretzka wieder zu alten Form gepusht so ein bisschen. Das war vorher ja auch echt Grütze. Ja. Und dann hört es auch auf. Also ein Harry Kane ist ein Harry Kane. Also da gut, aber der ist natürlich in Topform. Können wir auch einen Tuchel, wenn wir es positiv auslegen wollen, kannst du auch einen Tuchel anlasten, dass er Harry Kane bespaßt und er die Form bringen kann. Ja. Das wäre auch alles, was mir gerade einfallen würde. Frohes Neues! Sven? Ich weiß nicht. Frohes Neues dir auf jeden Fall auch. Bester Bayern-YouTuber. Vielen Dank für die Blume. Wie lange bleibt Tuchel? Ja, auch das weiß ich leider nicht. Wenn die Ergebnisse weiterhin stimmen, wird er seinen Vertrag sehr wahrscheinlich erfüllen. Das heißt bis 2025. Sollten die Ergebnisse oder sollte am Ende der Saison kein Titel dastehen, war es das. Da lege ich mich fest. Weil einfach aus dem Grund, weil Tuchel die Strategie, die wir eigentlich anstreben in den kommenden Jahren, aktuell komplett ignoriert. Ja, eigentlich streben wir an, so vom Campus mal den einen oder anderen zu integrieren. Mit dem Saragossa jetzt wieder einen 22-Jährigen verpflichtet für nächstes Jahr. Ist jetzt nicht so Tuchels Spielidee, so diese Spieler zu entwickeln. Haben wir ja gerade jetzt auch schon gesagt, welcher Tuchel besser gemacht, welcher hat er schlechter gemacht. Von daher, ja, holt ein Tuchel keinen Titel, ist er weg. Weil dann, ja, dann gibt es kein Argument mehr. Wir werden sehen. Kann natürlich auch schnell gehen, sollte er irgendwie eine Champions League früh ausscheiden. Was wir nicht hoffen wollen. 2 Spiele in der Bundesliga verlieren, was wir nicht hoffen wollen. Wenn Leverkusen weiter so marschiert, kann es auch schnell gehen. Aber wen willst du dann verpflichten, so, weißt du? Also ich denke, wir werden die Saison auf jeden Fall mit Tuchel zu Ende spielen. Und dann kommt es darauf an, gewinnt er Titel oder gewinnt er keinen Titel. Ein Titel ist weg. Heißt Meisterschaft ist es noch drin. Und Champions League ist sehr unwahrscheinlich. Weil wir nicht die Konstanz haben, wie ich finde. Ja, auch wenn wir schon stabiler geworden sind, Blasöz, alles gut. Aber wir haben halt immer noch diese unkonstante Konstanz auf der Sechserposition, weil Kimmich immer Sechser ist. So, solange das so ist, wird das immer schwammig in der Defensive bleiben. Also das wird nicht sein, dass du mal das Gefühl haben wirst, boah, super, wir stehen ja super stabil, Alter, da kann ja angerannt kommen, wer will. Solange der da auf der Sechserposition rumirrt, werden wir das Gefühl nicht haben und das wird in der Champions League halt einfach nicht reichen. Punkt. Ja. So, dann hast du die Meisterschaft. Ja, wo Leverkusen marschiert. Ich sag auch vorher, dass Leverkusen weiter marschieren wird. Ja, die wären vielleicht jetzt nicht mehr ganz so klipp und klar, solange ihre Spieler beim Afrika Cup sind und so weiter. Vielleicht werden sie ein bisschen schwächeln, aber ich denke, die Qualität wird immer noch ausreichen. Ja, dann gewinnen sie halt nicht 3-0, dann gewinnen sie halt mal 2-1. So ein Ding, weißt du? Oder vielleicht lassen sie auch mal einen Punkt liegen oder so. Aber dass sie jetzt den riesen Einbruch kriegen, was viele denken, denke ich persönlich gar nicht. So, von daher musst du da auch weiter liefern. Ne? Ja, und wir haben halt immer wieder so ein Spiel drin wie gegen Frankfurt. Von daher wird es sehr interessant werden. Gnabry, ja, was soll ich zum Gnabry sagen, Alter? Der ist ja nie da. Also entweder ist er in Paris auf Shoppingtour oder ist verletzt, Alter. Was soll man zum Gnabry sagen? Ja? Da kannst du ja nichts zu sagen. Selbst wenn er die schwächste Eröffnung hat, er ist der stabilste und der Anführer. Ja, aber hat er ja noch nicht mal. Also das Argument ist ja Schwachsinn, was da gestreut wird. Wo hat denn De Ligt die schwächste Eröffnung von den Innenverteidigern? Also vom Minje haben wir 80% Fehlpässe in der Eröffnung gesehen.
ob es in der eigenen Hälfte war oder in der gegnerischen Hälfte. Ja, Opa hat das abgestellt, hat er letzte Saison auch noch viel gehabt, der Opa, diese katastrophalen Fehlpässe in der Eröffnung. Kriegt er besser hin, aber es ist jetzt nicht so, dass Opa irgendwie die super Pässe in der super Eröffnung spielt, dass unser Spiel super schnell wird. Ja? Wir haben nicht diese Innenverteidiger, wo man sagt, oh, die machen jetzt aber die super Eröffnung und wir überspielen den Sechser oder so. Das ist ja nicht. Unsere Innenverteidiger geben den Ball an unseren Sechser. Oder spielen den Ball nach außen und der Außenverteidiger spielt den Ball auf unseren Sechser. So, wann eröffnet denn mal der Außenverteidiger oder der Innenverteidiger unser Spiel? Das passiert ja gar nicht. Von daher ist das Argument völliger Schwachsinn. Und nochmal, De Ligt ist der einzige Spieler, der die Diagonalbälle der halt wirklich mal eine Eröffnung mit einem Diagonalball auf Außen spielt. Was jahrelang unser Stilmittel war. So, das macht keiner von den anderen beiden Innenverteidigern. Oder super selten. Also von daher, das ist für mich kein Argument. Das ist einfach nur ein Scheinargument. Also wenn wir uns, keine Ahnung, da müssten wir Statistiken wühlen, bin ich nicht der Typ für. Meine Meinung ist auf jeden Fall, dass das Argument völliger Schwachsinn ist. Also und auch die Spiele, die wir diese Saison gesehen haben, waren jetzt leider nicht so viele von De Ligt. Ja, guck dir die Spiele von Minje an. Ja, defensiv, ja, ist er eine Maschine, gar keine Frage, wo er da auch 1, 2, 3 Wackler drin hatte. Aber was Spieleröffnung anbelangt, war Minje eine Katastrophe bisher. So, da muss man nichts schönreden, Alter. War gar nichts. Von daher völliger Schwachsinn für mich. Der Ligt muss Kapitän sein oder Kane, Punkt. Ja, ich denke mal, solange Müller noch da ist, jetzt das Jährchen und Manu, ist das schon okay. Ja, den beiden da jetzt irgendwie da ein vor die Birne zu setzen, nee, fühle ich jetzt nicht. Aber klar, ja, also Mannschaftsrat muss mal durchgeschüttelt werden, da muss ein De Ligt rein, da muss ein Kane rein. Und wenn Müller dann aufhören sollte in 1,5 Jahren oder auch Manu oder beide gleichzeitig, wie auch immer, ja, definitiv, ja, dann wäre für mich ein De Ligt auf jeden Fall auch ein Kandidat dafür. Frohes Neues, Patrick! Ja, na klar war De Ligt oft verletzt. Haben wir ja gerade gesagt. Darum geht's ja auch gar nicht. Hast du auch gesehen, wie ich mir schön auf den Kopf gestoßen habe? Nee, ich glaube, so weit war ich noch. Ich habe so Stunde, 1,5, glaube ich, bisher gesehen. Schon sehr, sehr, sehr witzig. Sechser brauchen wir definitiv, sein Typ Martinez und Van Bommel fehlt einfach. Ja, wir brauchen einfach einen Sechser. Und zwar einen defensiv denkenden Sechser. Der aber gleichzeitig auch das Spiel organisieren kann, wa? Das wäre ja so das Perfekte. Ansonsten, wenn du das nicht gegeben hast, ja, dann nimm einen Sechser, der super defensiv ist, ist auch okay. Ja. Dann musst du halt dahin kommen, dass die Innenverteidiger das Spiel eröffnen oder der Ball auf den Achter geht oder auf einen fallenden Musiala, wie auch immer, ja. Aber du brauchst Stabilität einfach auf der 6. So, das ist, was uns leider komplett fehlt. Kann es sein, dass Tuchel nicht mehr so kompromisslos ist wie früher? Zumindest macht das den Eindruck bei uns. Aber das kann ich schlecht beurteilen. Vielleicht traut er sich bei uns auch nicht so. Ich habe keine Ahnung. Weil bei uns halt viele da sind, die mitreden, die eine Meinung haben und bla und so. Vielleicht traut er sich deswegen nicht konsequent zu sagen, was weiß ich. Müller weg, Kimmich weg, De Ligt weg. So. Das ist ja, was ein Tuchel eigentlich so irgendwo fühlt. Aber es nicht sagt oder danach handelt. In Servus TV Interview hat Freund gesagt, dass er bereits mit Spielern redet, da kommt aber nichts raus, wer es sein könnte. Ja, ich habe das auch gesehen, dieses Servus TV Gedöns. War schon ganz nett. Ist doch positiv, wenn die Führung mit Spielern spricht, dass es im Moment zumindest keine handfesten Gerüchte gibt. Ja, das werden wir sehen, ne? Ich denke mal, in den nächsten 1, 2 Wochen sollte ja, wenn was Handfestes da sein, und dann werden wir sehen, ob das irgendwelche Namen oder Spieler sind, zu denen es keine Gerüchte gab. Weil morgen ist auf jeden Fall komplett in Europa soweit auf, die Transfer oder der Transfermarkt. Ja. Und ich denke, wir müssen nicht anfangen, irgendwie wieder dann am 20. oder am 30. Ja, einen Tag vor Ende, obwohl 30. gibt's ja gar nicht, wa? Ach doch, ist ja Januar, 30. Januar, 31. Anfangen, irgendwelche Transfers einzutüten. Also
Ich denke mal, in den nächsten 1, 2 Wochen werden wir da ein bisschen mehr wissen, inwieweit da Sachen nach außen dringen oder nicht. Aber ja, natürlich wäre es positiv. Ne? Fix. Alonso ist bereit. Ja, klar ist er bereit. Die Frage ist, ob er will, ne? Wohl, laut Medien will er ja, aber gut, was die schreiben, das sind wir uns ja alle einig. Also. Deswegen auch dieses Delicht-Thema, aber das Delicht-Thema hat halt schon so ein bisschen mehr Hand und Fuß, weil die Saison halt einfach so gelaufen ist, wie sie gelaufen ist. Und auch extra Minjay verpflichtet wurde, auf expliziten Wunsch von Tuchel und so weiter, müssen wir jetzt nicht alles aufrollen. Ne? Also von daher denke ich schon, dass das ein Thema ist. Ich denke auch, dass er nicht zufrieden ist mit der Stellung, die er aktuell hat. Da wollen wir uns ja auch nichts vormachen. Von daher denke ich, da ist schon ein Fünkchen Wahrheit irgendwo dran. Aber auch das werden wir dann erst zum Ende der Saison sehen. Ne? Und wie gesagt, ob ein Alonso, nochmal, was ist, Alonso wird deutscher Meister, sagen wir mal, der zieht den Lauf echt so durch. Die holen sogar die Europa League oder sonst was. Ja, I don't know. Ja, ob man dann Bock hat zu sagen, oh, ich habe jetzt hier ein Team aufgebaut in 1,5 Jahren und jetzt verpiss ich mich direkt oder was. Weiß ich nicht, was er für ein Typ ist. Und ob jetzt so das Ziel ist, zu sagen, ich muss jetzt unbedingt, aber jetzt nächstes Jahr zum FC Bayern oder so, ja. Weiß ich nicht. Kann sein, wenn dem so ist, werden wir das sehen, ne? Aber dann ist es auch wieder schwierig, jetzt zu sagen, so wir verpflichten jetzt alle Spieler, die dieser Tuchel sich so vorstellt. Habe ich ja schon mal gesagt. So, du richtest jetzt deine ganze Strategie an Tuchel aus. So, welche Spieler du verpflichtest. Obwohl du insgeheim denkst, ach ja, wir könnten aber schon den Alonso nächstes Jahr holen. So, der Alonso hat ja wieder ganz eigene Vorstellungen, so, wisst ihr? Vielleicht können wir das ein bisschen ablesen an den Spielern, die kommen werden. Jetzt in der Winterpause. Aber ich denke, wenn wir jetzt wirklich einen defensiven Sechser verpflichten, der Tuchel-Wunschspieler ist, ja, dann denke ich schon, dass das ein Zeichen ist, dass wir auch zumindest bis zu seinem Vertragsende auf den Tuchel setzen werden. Klar muss er liefern, ohne Titel bist du nicht lange Trainer bei uns, das ist ja auch richtig. Wird spannend bleiben, denke ich. Ohne Heavy würde Tuchel vielleicht nicht mehr an der Seitenlinie stehen. Ja, zu 100% nicht. Ja, gehe ich voll mit, Noah, mit der These. Sehe ich ganz genauso. Ja, rechne mal die Tore weg von Heavy. Oder auch diese Spielanteile, die er hat. Diese Führungsqualität. Ich denke, das ist schon ein Riesenfaktor, dass wir halt auch ein bisschen stabiler geworden sind einfach. Ne? Es wird ja immer wieder gesagt, oh ja, wir sind ja stabiler wie letzte Saison. Das ist richtig. Ja? Aber es liegt natürlich zum großen Teil auch an ihm. Bin ich mir sicher. Und ja, hättest du den Spieler nicht gekriegt? Ja. Bei dem Fußball, den wir bisher gezeigt haben, der teilweise echt katastrophal war zum Anschauen, ja, und wirklich nur durch Einzelaktionen getragen wurde, ja, dann wäre es schwer geworden, diese Spiele so zu gewinnen, wie wir sie gewonnen haben. Ich gebe erst einen Tipp für die Champions League nach Ende des Transfersfensters. Kommt viel drauf an, welche Ergänzung wir bekommen. Und eine Holding 6 und ein IVRV wird es weit gehen. Ja, aber die müssen ja auch zünden, weißt du? Ich bin bei dir, ja, super. Wir brauchen diese Spieler. So, ja, um überhaupt in der Champions League irgendwie an den Titel denken zu können. Oder daran zu denken, dass man weit kommt. Aber die müssen ja auch zünden. Was bringt dir das? Du kaufst diese 3 Spieler und die brauchen halt erstmal irgendwie, guck dir Minjay an, die brauchen erstmal ein Dreivierteljahr, um integriert zu sein, um sich anzupassen, um sich an den Verein zu gewöhnen und so weiter. Und dann bringen dir die Transfers auch nichts, weißt du? Klar, dann bringen sie dir im halben Jahr was ja auch gut ist, aber dann jetzt kurzfristig auf die Champions League gesehen. Deswegen sage ich ja, du musst Transfers tätigen, die passen, die gleich zünden halt. Dann, ja, gebe ich dir recht. Wenn wir einen guten Sechser haben und hinten ein bisschen Konkurrenzkampf und eine Alternative zu den schwächelnden Spielern, ja, na klar. Also, dass wir Qualität im Kader haben, müssen wir ja nicht drüber reden. Ja, dass wir immer noch der FC Bayern sind und in der Champions League auch ein bisschen motivierter meistens sind und so weiter. Ja, wir werden es sehen. Prosit Neujahr, Mike.
So knabbrig kannst du was sagen, wenn du Fashion-YouTuber bist. Ja, dann kann ich da leider nichts zu sagen, Anbo. Thomas, frohes Neues. Ja, Dejan, ich bin da komplett bei dir, was die Licht anbelangt. Ne? Und ja, gegen Wolfsburg hast du das gesehen. So, es war direkt mehr Ordnung da. Ne? Deswegen, Argumente sprechen eigentlich alle für die Licht, aber wie man sieht, ja, ist die Trainer oder das Trainerteam da ein bisschen anderer Meinung. Na, wo alles Gute. Ich hoffe, du bist gut reingekommen. Hoffe, ist alles gut auf der Insel. Ich glaube, die Mannschaft hat schon das Potenzial, eine starke Rückrunde zu spielen, aber sie müssen noch mehr zu einer Mannschaft werden und Kombinationsfußball spielen. Ja, dass wir das Potenzial haben, müssen wir nicht drüber reden. Ja? Also wir haben das Potenzial von Kombinationsfußball unter Nagelsmann gesehen in der Hinrunde letztes Jahr. Und es ist ja nicht so, dass da Spieler weggebrochen sind. Es ist ja mit dem Harry Kane sogar noch eine Qualitätssteigerung da. Es ist mit einem super ehrgeizigen Tell noch eine Qualitätssteigerung da, die leider nicht genutzt wird. Ja, also dass wir das Potenzial haben, steht ja außer Frage. Aber wie du selber sagst, wir müssen es halt umsetzen, wa? Und ja, wir müssen mehr als Mannschaft agieren. Das fehlt leider ein bisschen. Und wir müssen halt endlich mal eine ersichtbare eigene Fußballstrategie haben. Das wäre schön. Ja. Das geht uns aber im Moment leider ab. Deine Stimme ist komplett weg wegen gestern. Tja, so ist das, ne? So ist das. Meine ist komplett da. Weil ich nicht kreischend, nackend durch die Siedlung gerannt bin. Admin, Servus. Nein, rechtzeitig tätig werden, aber kein Kehrer oder Schlotterbeck oder Kone aus Gladbach. Ich finde den Kone aus Gladbach richtig gut. Ich fand den schon letztes Jahr richtig gut. Ich habe mich schon gewundert, warum die Bayern da nicht dran sind. Sind wir ja angeblich so ein bisschen. Ich denke, der hat Riesenpotenzial, aber ist erstens nicht der Spielertyp, der Tuchel haben möchte auf der 6. Und zweitens viel zu jung für den Tuchel. So. Würde die Strategie unseres Vereins passen, die wir ja eigentlich leben wollen, aber nicht im Sinne des Trainers, glaube ich, dieser Spieler. Und Kehrer und Schlotterbeck, ja, I don't know. Fühle ich auch nicht wirklich. Und Schlotterbeck, keine Ahnung, warum Schlotterbeck? Ist ja in Dortmund, Alter. Wollte doch nicht nach Bayern. Ich glaube nicht, dass der FC Bayern irgendwelchen Spielern hinterher rennt. Manfredo, lieber Kai, ich wünsche dir Zufriedenheit und ein langes Leben. Ja, das wäre schön, du. Millionen-Follower. 100.000 Mitglieder, ich werde unterstützt und eine hochdotierte Beraterfunktion beim FCB. Manfredo, würde ich annehmen, ey. Kann ich das unterschreiben irgendwo? Vertraglich festhalten? Manfredo, ich wünsche dir auf jeden Fall auch ein frohes Neues, ey. Und alles, was du dir so wünscht. Das mit den Spielern und Trainer etc. wegen Taktik, da kann Schalke ein Lied von singen. Ja, aber Schalke bin ich nicht drin im Thema, du. Ich habe mich nur gewundert, warum sie den Reis wieder weggefeuert hatten. Also, war schon wild. Aber kannst du mir vielleicht erklären. Aber ja, bei uns ist das gerade auch so ein bisschen Thema. Frohes und gesundes neues Jahr, Kai. Was sind deine Erwartungen ans Team dieses Jahr? Grüße aus dem hohen Norden. Meine Erwartung, ich würde mir wünschen, dass man wieder in jedem Spiel den Eindruck hat, dass eine Mannschaft auf dem Platz steht. Ob das dann wirklich so ist, ob die sich alle leiden können und so, ist mir am Ende des Tages scheißegal. Ja, aber es wäre schön, wenn man das Gefühl hätte für 90 Minuten, wow, es ist eine Mannschaft auf dem Feld und wow, das ist unser Trainer Thomas Tuchel und das ist seine Handschrift. So, das ist unsere Spielidee, die ziehen wir durch. Ja, die passen wir mal ein bisschen an, wenn der Gegner sich gut drauf eingestellt hat oder sowas. Das würde ich mir wünschen. Das wäre meine Erwartung. Dann ist mir auch scheißegal, ob wir Meister werden, die Champions League gewinnen oder sonst was. Wenn ich einfach mal eine Handschrift sehe vom Tuchel, eine Mannschaft auf dem Feld und das Sahnehäubchen wäre natürlich dann noch
wenn der Tuchel auch mal anfangen würde, 15, 16 Spieler als erste Elf zu sehen und davon vielleicht noch 2 Spieler mal Jugendspieler sind, wie ein Pavlovic oder ein Tell, ja, dann wäre natürlich das perfekte Szenario. Aber ich würde mich auch schon freuen, wenn 2 von diesen 3 Sachen in Erfüllung gehen würden. Ich glaube nicht, dass da... Ja, vielleicht geht 1 davon in Erfüllung. Dass wir vielleicht irgendwann wieder dieses Gefühl haben, dass wirklich 90 Minuten eine Mannschaft auf dem Feld steht in jedem Spiel. Das wäre schon schön. War kein, der zu teuer wird. Ja, wenn du einen vernünftigen Spieler haben willst in der Winterpause, wird jeder teuer. Wir waren zu Hause und haben uns Quizze im Fernsehen angeschaut. Mutti war zu kaputt nach dem Einkaufen, um rauszugehen. Und ich konnte sie ja nicht allein rumsitzen lassen. Asnaf, du bist schon ein guter Sohn. Ich war auch zu Hause. Wir sind richtig alt, wie alte Leute ins neue Jahr gestartet. Wir haben uns 12,5 Stunden Herr der Ringe angeguckt. Sind also dann weinend ins neue Jahr gestartet, weil es dann sehr emotional war bei Herr der Ringe am Ende. Cornea Potenzial, macht aber immer wieder leichte Fehler. Er hat super viel Potenzial, ne? Ist aber auch noch ein super junger Spieler. Müsstest du natürlich entwickeln, so. Das ist ja das Problem, was ich sehe. Guck dir, ja, geh sie durch bei uns die Namen. Wir müssen es ja nicht wieder aufrollen. Tell, Pavlovic, Kretzig, um 3 zu nennen. So, deswegen brauchst du jemanden halt, der die Spieler entwickelt, der da Bock drauf hat. Dann kannst du solche Spieler halt auch verpflichten. Ansonsten macht das keinen Sinn. Bin ich komplett bei dir. Ein flexiblen Spieler der IV, der auch RV und Holding Six spielen kann. Am besten aber auch, der auf allen 3 Positionen Weltklasse ist und der, wenn 3 Spieler ausfallen, sich aber auch zerteilen kann auf 3 einzelne Personen und alle 3 Positionen gleichzeitig spielen kann. Das wäre der perfekte Spieler. Wir könnten aber einfach auch Harry Kane klonen. So, den Spieler gibt's halt einfach nicht. Ja? Der Apfel fällt nicht weit vom Birnbaum. Naja, ich denke mal, es war aufs NAFO bezogen, ne? Naja, jetzt haben sie ja einen neuen Trainer mit den alten Spielern und er soll das Blatt wenden mit seinen Plänen. Ja. Aber wir haben ja auch ein paar neue Spieler, so ist ja nicht. Also Heavy K, Minjay. Wir könnten jetzt die jungen Spieler dabei zählen, aber die sind ja außen vor, von daher lassen wir das gleich mal. Der Sinn davon, eine teure Rolling Six zu holen, ist doch ein Argument zu haben, Kimmich dort nicht spielen zu lassen. Ja, das ist auch der einzige Grund, warum wir das machen. Beziehungsweise der andere Grund ist, dass Tuchel halt einfach ein Trainer ist, der fertige Spieler möchte. Der jetzt Erfolg will. So. Was ja auch legitim ist. Habe ich ja schon oft genug gesagt. Es ist völlig legitim, wenn man diese Art Trainer ist. Das hat er aber auch schon bei Paris gezeigt. Das hat er bei Chelsea gezeigt. Er hat aber auch vorher in Dortmund und Mainz gezeigt, dass es auch anders kann. Aber mittlerweile ist es halt so, dass er fertige Spieler bevorzugt. Und ja, wenn du beim großen Club bist, möchtest du fertige Spieler, die dir halt gewissen Leistung und einen gewissen Erfolg garantieren. Deswegen kann man kann das schon nachvollziehen halt, ne? Also, aber das Traurige ist ja, dass du Alternativen in der eigenen Mannschaft hättest, aber nicht die Eier hast zu sagen, Josua, kannst du mal auf die 8 gehen oder kannst du mal auf die rechte Verteidigerposition gehen? Und wenn er sagen würde, nein, ihn dann auf die Bank zu setzen. Die Eier sind nicht da. Die Eier sind erst da, wenn du jetzt sagst, ja, ich hau jetzt 60 Mille raus und kaufe ein paar Linia oder was weiß ich, XYZ und der ist jetzt mein Sechser. So. Und dann hast du die Eier, weil du dann sagst, ja guck mal, hier der Verein hat den extra verpflichtet, den muss ich ja jetzt spielen lassen. Da kannst du jetzt nicht mehr da spielen. So, das ist das Traurige. Na, dass man irgendwie, keine Ahnung. Aber das Thema Kimmich, Alter. Soll ich wieder zwei Stunden über den Kimmich ihn zu gut bewerten? Hier auf dem Kanal? Weiß ich nicht. Wild. Aber ja, das ist traurig, dass es dem so ist. Tuchel liebt das Entwickeln. Ja, von was denn? Und nicht von Spielern. Damit war Schalke gemeint. Ah, okay.
Manfredo, danke. Das ist sehr vorbildlich von dir. Mach das mal. Schöne Grüße, ne, an Uli. Ein gutes Neues, die aus dem Allgäu. Ja, die auch ein gutes Neues, Reaper. Wenn ich gestern wieder Palinja gesehen habe, wie er sich in die Zweikämpfe für den Sieg gegen Arsenal geworfen hat, geht mir das Herz auf. Neuer Palinja und Kane würden unseren Dieven schon Beine machen. Wer mitzieht, top, wer nicht, darf zu Dortmund gehen. Ah, immer diese Seitenhiebe hier. Frech. Ja, wir werden es sehen. Also, ich habe mir von Palinja nichts angeguckt. Wenn er kommt, ist es für mich eine Wundertüte. Ich bin sehr gespannt. I don't know. Ich weiß nicht, ob wir den Geldsack so weit aufmachen. Wenn, dann schön. Wenn nicht, weiß ich nicht. Oder wenn, ob es schön wird oder nicht, weiß ich auch nicht. Ich lasse mich da gerne überraschen. Chelsea wurde Champions League-Sieger mit Tuchel und wer hat da eine Holding Six gespielt? N'Golo Kante, der zu dieser Zeit beste defensive Mittelfeldspieler der Welt. Die Position an sich gehört einfach auch in Tuchel-System. Das wusste man auch bei unserer Taskforce vorher. Hat ja oft genug gesagt. Ja, Ambu, da stimme ich dir auch voll zu. Das ist ja, was ich immer sage, wenn du den Tuchel verpflichtest. Ja, gut, die Leute, die ihn verpflichtet haben, sind halt nicht mehr da. So, das ist so das große Problem, glaube ich, ne? Aber er wird ja da gesagt haben, pass mal auf hier, das ist meine Vorstellung. Ja. Das ist mein Spielsystem, so, da würde ich spielen lassen und ich brauche halt die passenden Spieler dafür. Punkt. So, das wird ja irgendwie bei dem Gespräch mal gefallen sein. Nur dann wurden die alle weggekarrt, so, die sind nicht mehr da. Dann hat Tuchel das Ganze öffentlich erzählt, ist ja auch völlig legitim, um da ein bisschen Druck aufzubauen, versteht man ja auch alles. Aber warum handelt er dann nicht danach, was er halt predigt, so, weißt du? Das ist ja das große Problem. Das ist auch das einzige Problem, was ich mit Tuchel eigentlich habe. Dass er quatscht und dann trotzdem die gleiche Schiene durchfährt, nichts dran ändert und dass du einfach, oder ich persönlich zumindest, keine Spielidee sehe, wenn wir gegen Gegner spielen, die mit 2 Ketten in ihrer eigenen Hälfte stehen, was 80% unserer Gegner tun. Dann ist unsere Spielidee nämlich, ja, gib mal Leroy den Ball, gib mal Kane den Ball, gib mal King den Ball und Daumen drücken, dass einer einen guten Tag hat und eine Einzelaktion ein Tor erzielt. So, das ist unsere Strategie gegen tiefstehende Gegner, die wir haben. Und das ist einfach zu wenig. Ja. Colt, Prost Neujahr. Ja, das Budget ist, Festgeldkonto ist prall gefüllt. Macht euch keine Sorgen. Nächstes Jahr ist ja dieses Jahr. Dieses Jahr ist doch noch Club-WM. Da kannst du schon mal so ein paar Linien kaufen. Das wird allein durch die Club-WM finanziert. Also, es ist nicht so, dass kein Geld da ist. Also, das ist nicht das Problem. Das Problem ist halt, ja. Guckt euch den Status an, den Kimmich hat. Du machst dir halt dann Fass auf, Alter. Bin gespannt. Ich denke mal, die nächsten 1-2 Wochen werden interessant werden. Das Problem bei Palinja, er hat sehr gute Statistiken, aber war nie bei einem Top-Verein. Das ist das gleiche wie bei Torhüter. Neuer hat nie die besten Statistiken, aber er ist in den Top-Spielen da. Ja, weiß ich nicht. Weiß ich nicht, ob das ein Argument ist, dass er nie beim Top-Verein war. Ich meine, gut, wenn du jetzt so ein super junger Spieler bist, dann fühle ich das Argument. Ich weiß nicht genau, wie du es meinst, gerade das Argument. Wenn du jetzt sagst, aber so ein junger Spieler, der in Mainz überperformt, wenn der zum FC Bayern kommt, klar ist da ein anderer Druck, bla und Sylt. Aber ich denke, wenn du ein 28-jähriger Palinja bist, der eine gewisse Erfahrung hat, sollte das eigentlich keine Rolle spielen, ob du jetzt im Mittelklasse-Club spielst oder beim Top-Club. Also solltest du ja trotzdem die Leistung abrufen können. Ne? Was wären für dich die optimalen Transfers in der Winterperiode? Ja, Innenverteidiger, Rechtsverteidiger, defensives Mittelfeld. So. Namen, I don't know. Bin kein Fußball-Scout, ich bin keine Enzyklopädie über Fußballspieler, die es gibt. Ich kann mir ein paar Spieler bei uns vorstellen, aber ich habe da jetzt keinen, wo ich sagen will, ist der optimale Transfer. Ja, das ist
das große Problem ist ja auch, du musst ja Spiele verpflichten, die Tuchel haben will. Weil sonst macht das ja alles ja keinen Sinn. Ja, und dann können wir schon mal alles unter 25 quasi ausschließen. Von daher wird es dann schwierig, was ich so als gute Spieler empfinde. Ja. Weiß ich mit Leimer genauso, er wurde geholt und plötzlich war keiner mehr von den Leuten da, die ihn haben wollten. Ja, na klar. Aber Leimer hat ja gezeigt, was er kann, aber auch er wird ja leider aufgrund des Kimmich-Themas, ja, wird er leider auch nicht da eingesetzt, wo er eigentlich Sinn macht. Ja. Man braucht Palhinha nicht, man hat doch Pavlovic, der komplett heiß ist und man will doch immer Spieler, die aus München kommen. Jo, hast du sehr gut erkannt, Mastro, aber ja, der Verein, beziehungsweise der Verein ist ja da gar nicht für zuständig. Tuchel hat ja anscheinend nicht die Eier, Herrn Kimmich das so zu sagen, sonst wäre das ja schon in der Hinrunde passiert. Und das ist ja nicht passiert. Und wenn du die Aussagen gehört hast, wie Tuchel und Pavlovic sieht, ja, ist das Thema durch. So. Das ist ein Ergänzungsspieler und mehr nicht. Tuchel hat keinen Bock, den Spieler zu entwickeln. Der hat keinen Bock zu sagen, ja, ich entwickle den jetzt mal die nächsten 1-2 Jahre, dass er auf ein sehr hohes Niveau kommt oder auf ein noch höheres Niveau. Weil Tuchel will jetzt Erfolg. So. Was legitim ist, habe ich gerade schon gesagt. Deswegen kann man das verstehen, dass er sagt, ich will da einen richtigen Sechser haben. So. Und das andere haben wir ja gerade auch schon gesagt. Es hat keiner die Eier zu sagen, hier, Josh, da kommt jetzt ein 19-Jähriger, den setze ich da hin und es ist mir egal, wie du dich dabei fühlst. Nee. Das gibt's ja bei uns auch nicht, deswegen spielt Jan Kimmich immer. Ne? So ein bisschen das Problem gerade ist. Kobel, Neuer weg. Gut. Warum soll Neuer denn weg? Lass den Neuer doch mal die Saison spielen. Lass doch mal gucken, welche Form er erreicht. Ja, ich denke auch, dass ein Palhinha, keine Ahnung, muss jetzt nicht nachweisen, dass er seine Leistung auch bei größeren Vereinen bringen könnte. Also, nochmal, er ist ja keine 19. Ja. Ist ein gestandener Spieler. Und wie du richtig sagst, portugiesische Nationalmannschaft. Also, da musste der, das sehe ich jetzt auch nicht irgendwie als keine Ahnung, was ein schlechtes Argument. Ist doch Wurst, ob du in einer durchschnittlichen Mannschaft spielst oder in der Top-Mannschaft. Eigentlich bist du in der Top-Mannschaft, ist es ja meistens noch einfacher. Ja. Wenn du mit dem Druck umgehen kannst. So, aber als Nationalspieler sollst du auch mit Druck umgehen können. Ob man Palhinha im Team so akzeptieren wird, er müsste ja direkt Stamm sein und da tummeln sich einige Spieler auf der Position mit. Interessant. Ja, aber bei uns im Team ist ja eh schon irgendwie Bambude drin. Ne? Hat man ja auch mit Minjay gesehen, der wurde ja auch direkt beim hier, zack. Wurde der Licht ja auch für abgesägt. Also, das ist dem Tuchel ja anscheinend auch Wurst. Und wie gesagt, du kannst ja ein Palhinha besser verkaufen als ein Pavlovic. Leider. Leider. Palhinha scheint ziemlich heiß zu sein auf Bayern. Jo. Klar, der will vielleicht auch noch ein paar Titel gewinnen in seiner Laufbahn. Lieber Kai, Tuchel meinte, Mbappé mit dem Fahrrad abzuholen. Wenn er ein Lastenrad nehme, könnte er Spieler mitnehmen, um sie nach Frankreich, Spanien oder England zu fahren. Wen würdest du auswählen? Bekommen wir denn dementsprechend auch den Marktwert für diese Spieler, die er da mitnimmt? Dann hätte ich ein paar. Das muss ich erst noch wissen, Manfredo. Was sagst du zu Alphonso Davies zu Real Madrid? Das sage ich dazu. Wenn die Ablöse stimmt, sage ich das dazu. Also Fonsi hat diese Saison bisher mit keiner Leistung gezeigt, dass man sagen müsste, boah, scheiße, das wäre so ein Riesenverlust für unseren Verein.
Menschlich beurteilen wir hier nicht. Wir beurteilen hier das Sportliche und sportlich gesehen. I don't know. Spielt das für mich gerade keine Rolle, ob Fonsi als Linksverteidiger da steht oder jemand anders da steht. Also, was? Ja, dann ist da vielleicht ein linker Verteidiger, der 5 km/h langsamer läuft. So, das ist das Einzige, was du Fonsi diese Saison zugutehalten kannst. Im Aufbau über außen grottig, defensiv anfällig wie sonst was. Also es gibt keine Argumente, die Fonsi gerade sportlich hätte, wo man sagt, Alter, dem muss ich jetzt unbedingt 18 Millionen geben, damit er bei uns die nächsten 5 Jahre bleibt. Ja, das einzige Argument, er ist super jung. Ja, vollkommen richtig. Aber dann bist du wieder beim Thema Trainer. Trainer mag es nicht, Spieler zu entwickeln. Sieht man ja auch, dass er sich nicht gut entwickelt aktuell. Also gibt es kein Argument zu sagen, Fonsi muss unbedingt bei uns bleiben. Stell dich ein, kommt keiner vorbei. Da denkst du, komm schon sofort die rote Karte bekommen. Ja, siehst du, da haben wir es schon wieder. Frohes Neues, Jens. Limi, war der nicht größtenteils verletzt und aufgrund dessen hat er so wenig gespielt? Nee. Nicht wirklich. Ja, er war dann natürlich irgendwann verletzt, logisch. Ja, deswegen hat er dann nicht gespielt. Aber er wurde ja schon vorher in der Vorbereitung wurde er schon aussortiert. Zum Start der Saison wurde er schon außen vor gelassen. Ne? Durch fadenscheinige, dummes Gerede, dass er halt verletzt gewesen wäre in der Vorbereitung, was völliger Schwachsinn ist, weil er in der Vorbereitung jedes Spiel gespielt hat, genau wie alle anderen auch. Nö. Man hat halt einfach gemerkt, was ja auch okay ist, dass Tuchel nicht auf ihn setzt. Dann ist das so. Pavlovic hatte auf jeden Fall großen Anteil an den letzten beiden Siegen. Seine öffnende Pässe sind 3-mal so gut wie bei Kimmich. Renterkreise, der gehört einfach auf die rechte Seite und alles ist gut. Reaper, ich bin da komplett bei dir. Also für mich ist ein Pavlovic auch der bessere Sechser im Gegensatz zum Kimmich. Aber das steht ja auch außer Frage. So, weißt du? Aber ein Tuchel sieht das halt. Aber Tuchel, ich glaube, Tuchel ist ja ein schlauer Mensch. Hat ja auch richtig Ahnung von Fußball. Ich glaube auch, dass ein Tuchel das selber sieht. Ich glaube aber auch, dass ein Tuchel weiß, wenn er jetzt sagen würde, pass mal auf, Josh. Nee, ich brauche dich jetzt nicht mehr. So, weißt du? Nehm jetzt da den jungen Pavlovic. So, jetzt stell dir vor, der macht das. Haut ein Kimmich dafür auf die Bank oder auf die rechte Verteidigerposition, wo jeder weiß, so er hat keinen Bock drauf. Und dann stell dir vor, der Pavlovic wird da mal so 2 so eine Klopper machen, wie Kimmich sie die Saison schon oft hatte, und du verlierst deswegen ein Spiel. Oder noch schlimmer, so ein Klopper, wie es Upa letzte Saison in der Champions League getan hat und du fließt dann aus der Champions League oder sowas. Ja. Verstehst du? Das Risiko ist ein Tuchel nicht bereit zu gehen. Deswegen setzt er nicht auf junge Spieler. So, was du irgendwo nachvollziehen kannst, denke ich. Aber ich glaube, das ist so das Hauptargument. So, oder so seine Denkweise, warum er sich nicht traut zu sagen, bam, das sind so wie es Van Gaal früher gemacht hat, bam, Müller spielt immer, Badstuber ist mal neuer Innenverteidiger, drauf geschissen, ob die erst 20, 21 sind. So, ich glaube, das ist das große Problem. Na? Weil die Gefahr ist natürlich da, ja. Logisch. Und ja, ich sehe Kimmich auch als rechten Verteidiger. Fertig, aus, Mickey Maus. Punkt. Also gerade in unserem Kader. So, wir haben da eine Schwäche und dann, gerade als Führungsspieler, muss man dann da hingehen und sagen, alles gut, ich mache das. Also gibt es für mich keine zwei Meinungen. Palina wäre perfekt, 1,90 Meter groß, körperlich stark und ehrgeizig, wenn man die Spiele verfolgt. So, dann gucken wir doch mal, ob er kommt und dann kann ich das gerne auch beurteilen. Sion Anders wäre schon eine Nummer und der ist genauso schnell. Ja. Süde zurückholen. Eieiei. Er ist beim BVB unzufrieden. Warum hat man Jerome Boateng nicht reaktiviert? Jerome Boateng haben wir nicht reaktiviert, weil er ein Wichser ist. Wegen der Story der Gerichtsverhandlung, ja, auch völlig zu Recht. Also wenn du meine persönliche Meinung dazu hören willst, völlig zu Recht. Er hat bei unserem Verein nichts zu suchen. Er hat im Sport generell nichts mehr zu suchen, der Mensch. Punkt. Süde zurückholen? Nee. Nee. Süde ist ja gegangen, weil er bei uns nicht die Unterstützung
hatte, die er gern gehabt hätte, nicht das Geld bekommen hat, was er jetzt in Dortmund bekommt. Dass der BVB jetzt dieselben Probleme mit dem Süle hat, wie Süle bei uns hatte, ja, ist halt wie es ist. Ja. Weiß man aber, auf der anderen Seite weiß man das aber auch, wenn man den Süle verpflichtet. Und immer dieses Argument, ja, der Süle hat jetzt 1-2 Kilo zu viel, weiß ich, habe ich bei uns schon nicht gefühlt. Ja, also ich fand den Süle bei uns gut. Ja, aber auch da war immer das Thema, so ist er ist nicht der Anführer, den er, oder was der Verein vielleicht dachte, so der Süle wird so der neue Abwehrchef, das ist er halt einfach nicht, ja. Ähnlich wie es ein Opa ist. Das sind halt Spieler, die brauchen einen Anführer neben sich und dann ist alles gut. So, aber das weiß man, wenn man Süle verpflichtet. Aber einen Süle zurückholen, nee. Das wird bei uns nichts mehr. Also wenn du als Spieler bei uns den Verein verlässt, so mit den Geräuschen, wie es passiert ist, dann gibt es auch kein Zurück mehr. Ja, ja, Real hat verlängert mit dem Carlo. Tun wir mal so, als ob Transfererlöse keine Rolle spielen. Okay, dann, um den Kader aufzufrischen, ja, würde ich einen Kimmich, einen Goretzka, würde ich schon mal mitgeben. Ja, wir brauchen einfach da, Leon kann man drüber streiten, ja, aber wir brauchen da einfach mal eine komplette Auffrischung in der Mitte. Ja, wenn wir die aktuellen Leistungen der Hinrunde nehmen, kannst du den Fonsi und Mats Raui gleich auch noch mit aufs Fahrrad setzen. Die können auch noch mit reintreten. Ja, Leroy bin ich zwiegespalten. Wenn ich die komplette Zeit beim FC Bayern sehe, müsstest du ihn auf jeden Fall auch mit draufsetzen. Wenn wir die Hinrunde sehen, völlig okay. Ein Gnabry natürlich, den kannst du direkt auf der Satteltasche schnallen, ja. Kann er sich noch einen weißen Schal umbinden und kann da ein bisschen mit wedeln. Ist traurig, dass das fast alles deutsche Nationalspieler sind, die ich gerade aufzähle. Aber ja, spiegelt dann vielleicht auch die Leistungen der Nationalmannschaft wieder, wer weiß. Aber ja, das wären die Spieler, die für mich aufgrund der letzten 2 Jahre definitiv jetzt nicht die großen Verluste wären. So. Natürlich immer unter der Prämisse, dass wir natürlich auch den dementsprechenden Ersatz bekommen würden. Ne? Aber ja, diese Spieler kann ich dir ohne Probleme nennen. Über den King könnte man noch streiten. Ist ein bisschen schwer einzuschätzen. Ich denke, hat auch eine andere Rolle unterm Tuchel, wie es vorher der Fall war. Weiß ich nicht. Ja, wir bräuchten einfach mal einen Umbruch in diesem Team, glaube ich. Ja. Also Müller, ja, Müller, lass ihm seine letzten 1,5 Jahre mit dem Finale da Horm. Ob wir das erreichen werden, steht natürlich in den Sternen. Wäre natürlich ein Traumabgang für einen Thomas Müller. Ja, aber die Spieler, die ich gerade aufgezählt habe, könnten für mich aufs Lastenrad und ja. Nichts gegen die Erfolge oder die Verdienste, die Spieler für unseren Verein hatten. Ja. Darum geht's ja gar nicht. Aber diese Spieler machen halt den Eindruck, seitdem sie das Sechstubel unter Flick gewonnen haben, so, ich habe keine Motivation mehr, mir ist es scheißegal, mich interessiert der FC Bayern nicht wirklich, weil sonst würden sie sich nicht so geben, wie sie sich geben und nicht diese Leistungsschwankungen haben, die sie haben. Ja, von daher, menschlich beurteile ich hier nicht nochmal, ja, ich habe nichts gegen Kim, ich habe nichts gegen Leon. Aber ja, da müsste mal eine Auffrischung her in diesem Kader und man müsste mal halt auch einfach, um wieder eine andere Struktur in das Mannschaftsgefüge auch zu kriegen. Ja, nochmal, es kann ja nicht sein, dass ein Kimmich und Goretzka immer spielen, weil sie die Verdienste für den Verein haben. Dass man sich scheut davor zu sagen, ich stelle da jetzt mal einen Pavlovic hin, ich stelle da jetzt mal einen Leimer hin, der auch österreichischer Nationalspieler ist, der in Leipzig super starker Achter war oder halber Sechser, wie auch immer, könnt ihr für euch beurteilen. Man hat nicht die Eier, wegen den Verdiensten dieser Spieler, da andere Spieler mal in die Verantwortung zu nehmen. Ja. Wenn dann diese Spieler ausfallen und dann spielen da mal andere Spieler, sieht man, dass man das könnte, ja, dass das nicht schlechter ist, als wenn diese anderen Spieler spielen würden. Aber man hat halt einfach nicht die Eier dafür. So. Und von daher pack sie aufs Lastenrad. Obwohl ich den Mbappé bei uns nicht brauche, ne, um das mal klarzustellen. Hallo Fußballfreunde, Sonnenblume. Pavlovic hat mich extrem überzeugt, sehr geiler Spieler. Ja, Pavlovic hat schon in der Vorbereitung überzeugt. So, ja. War in der Vorbereitung schon mega auffällig und mega stark. Und deswegen ja auch nochmal dieses Gelaber, so wir brauchen einen Sechser. Ja,
fühle ich, gehe ich mit. Man hätte Pavlovic halt spielen lassen können in der Hinrunde, hätte gucken können, ja, wie weit schafft er das? Kann er den Druck standhalten? Kann er den nächsten Schritt gehen? Oder kann er das nicht? Hätte er es nicht gekonnt, ja, hätte man gesagt, ja, komm, wir beschäftigen uns, so wie wir es jetzt tun. Wir hauen jetzt 60, 70 Mille raus für einen Sechser und gut ist. Hätte man da machen können, aber es hätte auch sein können, guckt euch an, wenn er reinkam, wenn er durfte, natürlich nur wegen Verletzungen oder Sperren, was er dann gezeigt hat. So, das ist völlig unaufgeregt, das ist ein klarer Ball. Ja, wenn man jetzt einen Sechser verpflichtet, kannst du Pavlovic abgeben. So, der wird ja kein Spiel machen. Ja. Was super schade ist. Und was halt auch nicht zu der angeblichen neuen Philosophie, die wir im Verein vertreten wollen, passt. Ja. Ich meine, dass du nicht sagen kannst, jedes Jahr, ja, komm, wir nehmen 2 Spieler aus unserer Jugendakademie und packen die in die Profimannschaft, völlig legitim. Aber wenn du dann Spieler hast, wie ein Pavlovic, der ja anscheinend, zumindest aus meiner Sicht und aus der Sicht von einigen von euch, das Potenzial hat, diesen Schritt zu machen, und man lässt es da, man ignoriert ihn einfach komplett und redet ihn dann auch noch schlecht, wenn er denn dann spielen muss, weil alle anderen verletzt sind oder krank sind und er dann eine gute Leistung zeigt, dann redet man die Leistung noch schlecht, ja, damit man ja weiterhin untermauert, so, ich brauche den Sechser in der Winterpause, ja. Ich glaube, das ist auch ein Grund, warum man Pavlovic auch nicht mehr in die Pflicht genommen hat, der Tuchel, weil er unbedingt diesen Sechser haben will, so. Und das macht mich, ja, es enttäuscht mich einfach, ja, das enttäuscht mich einfach. So. Und nochmal, wenn jetzt ein Palinja kommt oder irgendein anderer Spieler, 60, 70 Mille, ist ja Wurst, wie der Name heißt, dann spielt dieser Spieler. So, dann hast du Kimmich, Goretzka, Leimer. Guerrero im entferntesten vielleicht auch noch für eine Achterposition. Wo soll danach ein Pavlovic spielen? Ja. Ist nicht gegeben, Alter. Super traurig. Muss den Verein verlassen. Ja. Fertig. Süle läuft seiner Vormittag und die schneller. Ja, mein Gott. So ist ja Niki halt. War bei uns schon so. Es wäre genial, einen zweiten Van Gaal als Trainer zu haben. Es wäre auf jeden Fall gerade ein guter Zeitpunkt. Sagen wir es mal so. Ja. Frohes Neues, Sini. Schönes neues Jahr, Alex. De Jong, Barcelona, finanzielle Probleme. Ja, aber De Jong ist ja schon öfter mal bei uns im Gespräch. Hat ja auch nie geklappt. Ich glaube, der hat auch nicht wirklich Bock irgendwie auf dem FC Bayern. Man kann ja Rodri holen, wenn genug Geld da ist. Für Sané will wir jetzt viel Geld bekommen. Für Gnabry wohl weniger. Für Gnabry musst du draufzahlen, Alter. Wer soll denn für Gnabry Geld bezahlen? Ja, das ist ja das Problem, was ich schon seit 3 Jahren erzähle über Gnabry. Oder auch über Kimmich und Goretzka. Jetzt mal ernsthaft, welcher Verein setzt sich denn aktuell dahin und sagt, ich zahle für einen Kimmich oder Goretzka 20 Millionen Gehalt im Jahr? Mal abgesehen von Saudis. Ja, wer macht das denn? Ja, oder 17 Millionen für einen Gnabry. Alter. So, deswegen wirst du diese Spieler doch auch nicht los. Deswegen wollen diese Spieler auch den Verein nicht verlassen. Ist doch logisch. Will ich doch auch nicht. Eieiei. Ja, und wir gucken mal, wenn der Sané seinen Vertrag verlängert bei uns, ob wir dann nächstes Jahr wieder hier sitzen und sagen, Alter, jetzt haben wir den Süle 2.0. Ach, den Gnabry 2.0 hier. Von der Leistung her. Weil es war ja beim Gnabry genauso. Das Jahr, wo es dann darum ging, ja, wird er verlängern mit dem Vertrag oder nicht? Oder geben wir ihn ab? Ja, da haben wir mal Leistung gezeigt. Yeah. Und danach haben wir keinen Bock mehr, Fußball zu spielen. Und knallen uns die Kohle rein. Steile These, der Saragossa wird all unsere Flügelspieler in den Schatten stellen. Ja gut, das ist ja jetzt nicht so schwer, oder? Aktuell. So, ich habe von dem Saragossa noch gar nichts gesehen. Wie gesagt, ich mache mir ein Bild, wenn er da ist. Ja, aber es gut, Sané ist natürlich, wenn du jetzt als Flügelspieler, wenn du als Flügelspieler siehst, ja. Ist er aber nicht wirklich irgendwie in unserem Konzept aktuell. Also, ist jetzt nicht die große Kunst. Ich meine, wir haben die Statistiken gesehen von King, ja. Selbst Tell hat bessere Statistiken.
obwohl er 500 Minuten Spielzeit hatte. Also von daher ist das, glaube ich, auch nicht so schwer bei uns als Flügelstürmer aktuell irgendwie mal hervorzustechen. Goretzka hat diesen Stand doch gar nicht mehr. Nur noch Kimmich hat dieses Merkmal. Ja, Goretzka hat diesen Stand auch schon wieder. Er hatte ihn am Anfang der Saison nicht, ja. Da hast du recht. Aber Goretzka hat sich ja auch gesteigert. So, muss man ganz klar sagen. Ja. Aber trotzdem musst du mal diese Zöpfe langsam entfernen. Weil nochmal, Goretzka passt halt nicht ins System, wenn du gegen Gegner spielst, der mit 2 Ketten hinten drin steht. So, und das sind 80% unserer Spiele, Alter. So, was soll Leon da machen? Ja, das ist ja gar kein Vorwurf an ihn. Leon ist der perfekte Spieler, wenn du eine Mannschaft bist, die eher auf ein bisschen weniger Ballbesitz setzt und mehr auf ein Konterspiel. Ja, dann ist ein Goretzka eine Maschine, Alter. Aber gegen tiefstehende Gegner, ja, ist Goretzkas Qualität in den 16er mit reinzugehen als zusätzlicher Kopfballspieler. Ja, er hat einen guten Schuss aus der zweiten Reihe. So. Aber er ist doch jetzt kein spielerischer Achter, der dann irgendwie tiefstehende Gegner da bespielen kann und durch Kombinationsspiel da irgendwie auffällt und sowas. Weiß ich nicht. Aber solange wir da keine Philosophie haben, ist das auch alles hinfällig. So, man muss halt erstmal eine Philosophie haben und danach dann kann man gucken, wer da reinpasst und wer nicht. So. Aber ich denke mal, man hat ja am Anfang der Saison Tuchel, ich glaube, bei Tuchel ist so das Problem, am Anfang der Saison, er hat ja klare Vorstellungen gehabt. So. Er wollte Goretzka aussortieren, das haben wir gemerkt in der Vorbereitung. Er wollte nur mit einem Sechser spielen. Irgendwann hat er gemerkt, ach scheiße, das geht alles nicht. Kimmich ist einfach eine Wurst als alleiniger Sechser. Ich brauche wieder einen zweiten dabei. Und dann sind wir wieder bei Leon gelandet, weil das Zusammenspiel über Jahren gewachsen ist. Leon war wieder in besserer Form. Von daher war das Argument dann da. Und Leon hat auch einen besseren Part gespielt als Kimmich, wenn die zusammengespielt haben, definitiv. Und dann haben wir wieder mit 2 Sechsern gespielt. Ja, oder 2 Achter, nennt es wie es wollt. Dann haben wir wieder mit 2 auf einer Linie gespielt. Jedes Mal, wenn wir nur mit einem gespielt haben, was ja danach auch nochmal der Fall war, dass ein Goretzka dann wieder vor dem Kimmich stand. Dann war ein Goretzka gar nicht im Spiel. Kimmich war maßlos überfordert. Ja. Aber da muss ein Trainer halt sich anpassen. Und das hat halt auch schon viel, viel zu lange gedauert eigentlich. So. Ist halt wild. Keine Ahnung, wenn ich das Spielermaterial nicht habe, ja, dann muss ich halt eine Taktik spielen, wie das Spielermaterial da ist. Aber deswegen sage ich ja, du musst einfach mal jetzt einen Cut machen, Alter. Und das würde ich noch niemals den Tuchel anlasten irgendwo. Habe ich in allen meinen Streams gesagt, ich sag's gerne nochmal, 2 und 2 macht 4, Alter. So. Und wenn du über Jahre dieselben Spieler in der wichtigsten Position hast in deiner Mannschaft, was das zentrale Mittelfeld ist, sowas soll sich ändern. Ja, dann kommt ein Trainer wie Tuchel, der versucht dann, der sagt dann, ja, der Kimmich ist mein einzigster Sechser, der uns irgendwie Halbposition vorne am Rumdümpeln und dann passiert genau das, was passiert ist. So, die haben da gar keinen Bock drauf, die können das nicht, die sind dafür, weiß ich nicht, fußballerisch nicht klug genug. Sieht man ja auch, wenn man dann kurz 3 Minuten vorm Spiel sagt, auch nee, die könnten jetzt doch mit einer Fünferkette spielen. Dann verlieren wir 5-1, too much Infos für diese Spieler. Ja, dann wird es halt Zeit, dass du diese Spieler einfach austauscht. Ja, Punkt. Fertig. Für Mbappé würde ich jeden Preis der Welt zahlen. Er ist gesamt gesehen mindestens eine Klasse besser als Sané. Ja, na klar ist er das, aber er wird halt gar nicht vom Charakter in unsere Mannschaft passen. Beziehungsweise in unseren Verein wird er gar nicht reinpassen. Tuchel passt halt nicht zu unserer Transferphilosophie. Tuchel passt halt nicht zu unserer Vereinsphilosophie, die wir angeblich haben wollen. Das haben wir ja auf der Mitglieder- oder Jahreshauptversammlung hieß es da ja noch gesehen. Ja. Wenn du Tuchels Gesicht gesehen hast, wo da so manche Beiträge waren, wo dann auch gesagt wurde, ja, wir wollen wieder dahin, dass wir pro Jahr 1, 2 Spieler entwickeln und dass wir mal wieder einen Spieler aus München entwickeln und dass wir auch so die Spieler in eigene Reihen haben. Ja. Wenn du da mal Tuchels Gesicht gesehen hast, hast du gesehen, dass er da gar keinen Bock drauf hat. Von daher passt das schwierig zusammen aktuell, ja.
Finde Sommer sollten Gnabry leider Kimmich gehen. Glaube an Ende für beide Seiten das Beste. Ja, aber du wirst keine Leute. Kimmich wirst du vielleicht jemand finden, ja, aber für Gnabry zum Beispiel wirst du ja keinen Abnehmer finden. Und wenn, dann super unter Marktwert. Also. Oder die Saudis sagen, keine Ahnung, aus welchem Grund auch immer, wir wollen den Gnabry haben, aber sonst wirst du den nicht los. Das ist dasselbe wie mit Mané. Den wärst du auch nicht losgeworden. Kannst du auch nur froh sein, dass die Saudis da gerade den Geldkoffer öffnen. Ne? Nochmal, du musst ja erstmal einen Club finden, der 17 Mille oder mehr einen Gnabry zahlt im Jahr. Auf welchen Grund seiner Leistung in den letzten 2 Jahren sollte ein Verein so doof sein, das zu tun? Also, nee. Wobei ein Sechser immer noch zu wenig ist, ob es 70 plus, die man ausgibt, sein müssen, ist eine andere Frage. Ja, aber verletzt sich einer, wenn man einen abgibt, hat man wieder keinen Sechser. Ja, aber wir haben doch Sechser. Wir haben Sechser. So, wir haben einen Pavlovic, wir haben einen Leimer, der auch ein Sechser ist. Ja, vielleicht ist er ein bisschen mehr ein Achter wie ein Sechser, aber der kann Sechser hervorragend spielen. So, du hast sogar einen Leon Goretzka, der einen Sechser sehr gut spielen kann. Die Frage ist, ob er das will, ob er sich selber als Sechser sehen würde. Ja, können wir darüber diskutieren. Aber du hast doch diese Spieler. Nur diese Spieler werden da nicht aufgestellt, weil da immer ein Joshua Kimmich steht. Immer. Das ist doch das eigentliche Problem. Es ist doch nicht, dass wir keine Sechser haben. Die Aussage ist völliger Schwachsinn. So, wir haben Sechser. Und bessere Sechser, jeden, den ich gerade aufgezählt habe, ist ein besserer Sechser, als es ein Kimmich jemals sein wird. Weil jeder dieser 3 Spieler, den du da hinstellst, der versteht, was ein Sechser zu tun hat. Und beschränkt sich auf diese Aufgaben, die ein Sechser zu tun hat. Das kann ein Kimmich aber nicht. Das ist das eigentliche Problem. Also, wenn du jetzt einen Sechser verpflichtest und der sich verletzt, ja, dann hast du genug Alternativen. Selbst wenn du dann den Herrn Kimmich abgeben würdest, was nicht passieren wird. Aber selbst dann hättest du ja Alternativen. Es ist doch nicht, dass wir keine Alternativen haben. Wir haben halt aktuell nicht die Eier, diese Alternativen einzusetzen, geschweige denn zu entwickeln. So, weil Herr Kimmich irgendwie bei uns, ich kann es ihm immer noch nicht erklären, weiß ich nicht, der Gottfaser auf was weiß ich ist. Ja. Also selbst ein Lothar Matthäus hat bei uns niemals diesen Status gehabt, wie es aktuell ein Kimmich hat. Also ich kenne keinen Spieler, der jemals diesen Status bei uns hatte, wie es ein Kimmich hat. Ich kenne keinen Spieler. Mir fällt kein Spieler ein, der über so langen Zeitraum so schlecht performt hat und trotzdem so unantastbar war, wie es ein Kimmich ist. Ich kenne keinen Spieler und ich bin ein alter Sack. Ich bin ein alter Sack, Alter. Ich gucke seit 40 Jahren Bayern-Spiele. Ich habe genug Generationen durch. Mir fällt keine Generation ein, wo es einen Spieler gibt, der so schlecht performt über so einen langen Zeitraum und so unantastbar ist. Du kannst ja noch nicht mal den Kimmich mal nach 60 Minuten auswechseln. Selbst das passiert ja nicht. Nennt mir gerne einen Spieler. Ich kenne keinen. Aus 40 Jahren FC Bayern kenne ich keinen Spieler, der diesen Status hatte. I don't know. Das ist doch das eigentliche Problem bei uns. Sind wir wieder beim Kimmich-Thema. Wieder Kimmich-Bashing angesagt. Aber ich bewerte ihn ja immer zu gut hier auf dem Kanal. Ist schon ein feiner Fuß der Saragossa? Ja, ich freue mich auch auf ihn. Ich mag solche Spielertypen halt auch. Ne? Ich habe mir bewusst auch noch nichts angeguckt oder so. Ich will gar keine Erwartungen haben. Ich lasse den Spieler zu uns kommen und erfreue mich dann einfach mal eines anderen Spielertyps auf den Außen als die da seit Jahren rumdümpeln. Ja? Ich kann diesen Gnabry, Coman, Fußball auch mittlerweile einfach nicht mehr sehen. Ja? Sorry. Das ist einfach so. Das ist nichts mit Pfand und Fuß, gar nichts. Deswegen war es ja auch mal so super erfrischend, wenn man Kretzig einfach mal auf links da ein bisschen rumeiern konnte. Ja? Selbst das war super erfrischender Fußball. Aber nein, da haben wir ja nicht diese immer wieder besagten Eier für. Und deswegen bin ich gespannt, wie es aussieht, wenn Tuchel weiterhin Trainer ist und Saragossa verpflichtet wird, ob der überhaupt eine Chance kriegt. Guck dir den Tell an. So. Brauche ich nichts weiter zu sagen, oder? Tar, Rüdiger sollten auch im Gespräch und auf der Liste sein. Wie Wirtz oder auch Raio. Tar habe ich gefühlt, habe ich aber schon vor 3 Jahren gesagt. Da hätte ich einen Tar gefühlt bei uns. Auf jeden Fall. Fand ich mega stark in Leverkusen. Dann hat er ein richtig schlechtes Jahr gehabt in Leverkusen, ne? Ein Leistungseinbruch. Ich habe auch nicht verstanden, warum er in der Nationalmannschaft so lange übergangen wurde, der Tar. War ein super stabiler Spieler.
Ja, also ich fühle einen Tar auf jeden Fall. Rüdiger fühle ich gar nicht. Komme ich voll nicht klar mit diesem, weiß ich nicht. Der ist mir einfach unsympathisch. Ich kann es euch nicht anders erklären. Seine Spielweise und ich fühle den nicht. Ja, er kämpft und so, alles gut, ja, würde uns schon gut zu Gesicht stehen, so ein Kämpfertyp. Aber ich komme mit seiner Art und Weise, komme ich gar nicht klar. Ist für mich so richtiger, weiß ich nicht. Also jetzt nicht auf seine als Mensch bezogen, wie gesagt, das kann ich nicht beurteilen. Aber was ich auf dem Fußballplatz von dem sehe, Alter, ist der mir super unsympathisch. Ist so einer, wo ich sage, brauche ich nicht in meiner Mannschaft. Ja, also, auch wenn er ein guter Fußballer ist, aber fühle ich nicht. Thema Mbappé. Die meisten, die ihn nicht wollen, sagen, dass er eine Diva ist. Feiern aber Sané komplett ab, der eine noch schlimmere Diva ist. Nee, das ist gar nicht der Grund. Ja, gebe ich dir recht, dass Sané eine Diva ist, ein Gnabry ist eine Diva, Coman ist auch in einer gewissen Weise eine Diva, vielleicht noch die am wenigsten divenhafte. Mbappé würde einfach nicht in diese Mannschaft passen. So, womit willst du den Mbappé bezahlen? So, für ist ein Mbappé, was verdient er gerade bei Paris? 60 Mille im Jahr? Mehr? Ich weiß es gar nicht. So, unser Spieler, der meistens verdient, ist ein Harry Kane mit 25 Millionen. Ja, aber du müsstest ja mindestens 50, 60 Millionen an einen Mbappé zahlen. So, und das passt halt einfach nicht. Wie willst du das machen? Willst du dann sagen, ein Harry Kane ist jetzt so viel schlechter als ein Mbappé? Ist natürlich ein völlig komplett anderer Spielertyp. Aber von der Wichtigkeit her, von der Effizienz her, und dann bekommt ein Harry Kane nur 25 Millionen und du setzt da einen hin, der 60 Millionen bekommt, dann hast du das nächste Fass. Ja? Nein, geht nicht. Wenn Mbappé 20 Millionen im Jahr verdienen wollen würde oder 25, was unser Limit so ist, würde ich sagen, ja, alles gut. Ja, wenn du ihn kriegen kannst, verpflichte ihn. Aber das ist ja nicht der Fall, Alter. Wir reden ja hier über Gehälter, die einfach jeglichen Rahmen sprengen. So. Das ist das Einzige, was ich kritisch sehe. Und dass er auf jeden Fall den Eindruck macht, das kann ich natürlich aus der Ferne ein bisschen schlechter beurteilen. Er macht ja auf jeden Fall auch den Eindruck, wenn er irgendwas nicht nach seiner Nase läuft, hat er auch nicht so die große Lust, wa? Also er muss dann auch schon so der Star sein, so. Ja, weiß ich nicht, vielleicht tut man ihm da Unrecht, weil man es nur so aus der Ferne sieht. Deswegen will ich das gar nicht beurteilen. Aber dieses Gehaltsding, nein, das würde halt sämtliche Ketten sprengen, Alter. Nee. Nee. Wir sind ja schon auf dem Level angekommen, was komplett schwachsinnig ist. Harry Kane, ja, die Leistung, die er zeigt, Alter, meinetwegen gib ihm nochmal 5 Mille mehr, ist völlig gerechtfertigt. Aber guck dir die Leistung von so einem Gnabry an seit 2 Jahren. Du kannst auch einen Coman mit reinnehmen, der verdient auch viel zu viel Geld für die Leistung, die er zeigt. Von Kimmich brauchen wir gar nicht erst anfangen, ja. Selbst ein Müller ist völlig überbezahlt für die Leistung, die er noch abrufen kann. Manuel Neuer dasselbe. Wir sind schon auf einem Level, wo Spieler viel zu viel Geld bekommen für das, was sie aktuell leisten. So, und dann, wenn du die nächste Stufe zünden würdest, Alter, du kommst ja da irgendwann nicht mehr runter. Ja. Guckt euch Dortmund damals an unter, wie hieß der, Meier und der andere Typ, der da war. Das war doch das Problem in Dortmund. Deswegen sind auch die ganzen Spieler da hingegangen. Die haben Gehälter gezahlt, Mondpreise, Alter. Und irgendwann hat halt jeder Hans Wurst, der ein durchschnittlicher Fußballer war, ist da in Sphären vorgestoßen, dass der Verein das irgendwann nicht mehr stemmen konnte. So. Und das muss bei uns nicht sein, Alter. Das fühle ich nicht. Ja. So, und du kannst nicht verkaufen, das sage ich ja, du bist ja nicht in Spanien oder so, wo es jahrelang war, ja, hier ist ein Messi, der verdient 3-mal so viel wie der nächste in dieser Mannschaft. So, das kannst du bei uns nicht verkaufen. Ja. Das geht nicht mit diesen, da haben wir auch gar nicht da bist ja in Deutschland, wir haben die super neidische Gesellschaft, eine super missgünstige Gesellschaft. Das ist ja auch eines der großen Probleme, Alter. So. Ja, und wenn das dann nicht mit Leistung zurückgezahlt wird, Alter, nee. Nee. Mbappé ist vom Gehalt her jedes Jahr ein Megatransfer. Ja, das wäre ja noch nicht mal das Schlimme. Ja, du könntest ja sagen, ich verzichte jedes Jahr auf einen gewissen Transfer. Wenn wir da jetzt von 50, 60 Mille reden würden, alles gut. So, aber es bleibt ja nicht dabei. Nochmal, alle anderen Spieler wollen dann ja dasselbe verdienen. Ja? Alle anderen Spieler sehen sich ja dann genauso gut.
Guckt euch das damals an mit dem Koman, was ich da schon kritisiert habe. Ja, und dann mit dem Gnabry, der nachgezogen wurde und sowas. Und guckt euch diese Leistung an. Das passt halt nicht mehr zum Gehalt. Und das würde mal Ausmaße annehmen, Alto Belli. Hör mir auf. Ja, wir sehen das gerade beim Davis, beste Beispiel. Ja, wow. Davis super 1,5 Jahre gehabt. Ja, ist ein junger Spieler, hat Leistungsschwankungen hin und her, alles gut. Und stellt sich jetzt dahin und fängt an, wie ein Alaba in Sphären zu denken, Alter, die halt in keinem Verhältnis stehen. So. Ja. Das Gehalt ist. Hör mir auf, Alter. Hör mir auf. Schade, dass Jusio damals wegen Van Gaal gewechselt ist, sonst hätten wir die Champions League gewonnen. Aha, wie kommst du denn auf den Take? Den musst du mir erklären. Meine Barca hat Messi 100 Mille gezahlt und der hat nicht mal aufgeräumt. Ja, aber da hat auch kein anderer Spieler irgendwie. So, die haben das halt hingenommen. So, die haben gesehen, so Messi ist ein outstanding Fußballer. So, der verdient das halt. Ja? Und da wurde nicht gesagt, ich bin aber jetzt hier Xavi, ich möchte jetzt aber auch 100 Millionen haben. So. Ja, ich meine, vielleicht war das intern so, ich habe keine Ahnung. Ja, aber so, das ist so das Problem. Und das könntest du in Deutschland niemals durchsetzen, Alter. Das würde in Deutschland niemand akzeptieren, so, weißt du? Da akzeptierst du vielleicht, wenn Harry Kane so liefert, wie er liefert, dass er 5 Mille mehr verdient. Obwohl ich da glaube, dass so Müller und Neuer da wahrscheinlich auch schon mit den Hufen scharen. Das war's dann aber auch. Alles andere kannst du nicht mehr verkaufen. Naja, wir haben mit Leon die Champions League gewonnen und da standen auch alle tief. Saragossa könnte sowas wie Ribéry werden. Tuchel soll endlich Goretzka und Leimer oder Stanisic Zentrale spielen. Ja, ich habe ja auch nicht gesagt, dass ein Leon das nicht kann. Das haben wir ja auch gesehen gegen Dortmund. Also Goretzka, Leimer war doch eine gute Kombo. So. Aber nochmal, sie kommen immer wieder auf das Thema Kimmich zurück und ja, haben wir jetzt mehr als oft gesagt, dass das halt irgendwie, er ist outstanding bei uns. Stanisic Zentrale, I don't know. Also Stanisic spiele ich gar nicht auf irgendeiner defensiven Mittelfeldposition. Der Brian wird Publikumsliebling werden. Wer ist denn Brian? Heißt der Brian Saragossa oder was? So wie Brian Laudrup? Habe ich auch gefühlt, ne? Hat sich leider bei uns auch nie durchgesetzt, der Laudrup. Ja, die viel zu hohen Spielergelder waren Bratzos größter Fehler. Die Spieler sind viel zu satt und haben nicht den Charakter, täglich ins Limit zu gehen. Wechseln wollen die natürlich auch nicht, da sie dieses Gehalt nirgends bekommen. Joa. Ob das jetzt unbedingt Bratzos Fehler ist, weiß ich nicht. Ja, doch. Brazzo war schon lange im Amt, ne? Und wann bis wann war der da? ...2017, ja. Ja gut, dann können wir das Brazzo zuschreiben, ja. Ja. Okay. Obwohl die erste Zeit war ja dann noch ein bisschen Uli mit dabei und so. Ich glaube auch, dass Uli hat da ja auch ein gewisses Standing. So müssen wir uns ja nichts vormachen. Ja, also wird ja auch nichts groß passiert sein. Aber ja, dass so diese Durchschnittsspieler in diese Gehaltssphären stoßen, ist halt frech. Nee, Vinicius verdient 20 Mille, als ob die den 50 Mille zahlen. Die sind beide auf dem gleichen Niveau. Ja, keine Ahnung, bin ich nicht drin in der Mbappé-Thematik und ach, ist mir auch Wurst eigentlich. Wie gesagt, wir brauchen keinen Mbappé bei uns. Ich glaube, Tore muss irgendwann mal gehen. Naja, mal schauen, ob und wie es mit Tuchel weitergeht. Er versteht langsam, dass es nicht Paris oder Chelsea ist, dass man mit ihm nicht Shopping Queen spielen wird. Ja, aber ich denke, das wird ein Tuchel ja auch klar gewesen sein. Ja, dass wir nicht wie Chelsea sagen, hier, wir geben jetzt mal in den nächsten 2 Jahren 500 Millionen aus für neue Spieler. Also. Na. Ja gut, wenn du Pavlovic meinst anstatt ein Stanisic, stimme ich dir natürlich zu, Deja. Wirklich Leimer ist auch nicht wirklich ein Sechser.
Ja, aber er spielt einen besseren Sechser, als ein Kimmich tut. Dass Leimer eher ein Achter ist und eine Pressingmaschine, hat er bei Leipzig unter Beweis gestellt. Darum geht's ja nicht. Es ging ja darum, dass er aber auf jeden Fall ein besserer Sechser ist. Oder sein würde, als es ein Kimmich je sein wird. Alter. Frohes Neues, Meisterin. Bei Kimmich gebe ich dir völlig recht, er ist kein Sechser und wird auch nie einer sein. Ja, eben. Ihn weiterhin dort spielen zu lassen, ist ein enormes Sicherheitsrisiko. Verstehe nur nicht, warum ein Tuchel das nicht erkennt. Der Tuchel erkennt das, er ist ja nicht doof. Wie gesagt, er ist ein schlauer Trainer und er hat auch genug Ahnung vom Fußball und erkennt das auch. Ja, aber ich denke mal, er hat das jetzt auf jeden Fall durchgezogen, die Hinrunde, einfach um auch zu zeigen, dass es so ist, wie es ist. Ja, weil sonst hätte er auch kein Argument zu sagen, ich brauche unbedingt einen Sechser. Ja. Das ist schon mal so das erste Thema. Und das ich habe es ja gerade schon mal gesagt. Ich will mich nur wiederholen. Der Lola hat übrigens auf die Fresse bekommen. Warum? Achso, du meinst auf das bezogen mit dem Outstanding Kimmich, ja. Naja, Spieler nicht, aber Hoeneß. Ja, aber wir reden ja über Spieler. Ja, das ist das ja. Lieber Kai, auch wie für einen Umbruch ähnlich dem, wie er nach dem BVB-Hoch vor mehr als 10 Jahren stattfand. Diese traue ich nur Uli zu. Ziel muss die europäische Spitze sein. Ja, aber wir hätten den Umbruch schon vor 2 Jahren gebraucht. Also allerspätestens nach dem letzten Jahr, wo wir mit viel Glück Meister geworden sind, es super schlecht war, man hat alle Schwächen gesehen und man hat trotzdem, auch wie ich es schon gesagt habe am Ende der Saison, dass es nicht passieren wird, dass man diese Spieler verkaufen wird. Ja. Erstens musst du ja eine Nachfrage haben, die es halt einfach nicht gibt. Für einen Gnabry, Goretzka, selbst ein Sané zu der Zeit. Ja, ein Kimmich ist immer noch mal ein bisschen outstanding. Den seht ja so ein Guardiola oder sonst wer, sieht den ja als den Heilsbringer an. Vielleicht würdest du da noch ein bisschen Geld für kriegen. Oder die würden das Gehalt zahlen, was er haben will. Aber ansonsten gibt es keine Vereine, die diese Gehälter zahlen, die diese Spieler bekommen bei uns. So. Ja, deswegen wirst du die nicht los. Und dann ist schlecht mit Umbruch. Ja. Kimmich einfach auf rechts stellen und dann ist das Thema durch. Aber Tuchel macht es extra, um einen Sechser zu kriegen. Ja, das glaube ich halt auch. Also ich kann mir das auch nicht anders erklären. Wobei man das eben auch so argumentieren könnte. Man könnte argumentieren, guck mal, wir haben ja auch ein Rechtsverteidigerproblem. Also Mazraoui ist ja jetzt nicht, dass er super überzeugt hat diese Saison bisher. Ja, ganz klar zu sagen. Hätte man ja auch argumentieren können, komm, ich werde den Kimmich wieder auf rechts stellen, da sehe ich ihn, da fühle ich ihn und ich brauche trotzdem einen Sechser. So, aber dann hätte er ja in der Hinrunde jetzt ein anderer da spielen müssen. Und das wäre ja entweder ein Pavlovic gewesen, es wäre ein Leimer gewesen oder es wäre ein Goretzka gewesen. Und jetzt überlegt mal, dann hätte er überzeugt auf der Sechserposition. Hätte ich natürlich kein Argument mehr gehabt, um zu sagen, ich brauche unbedingt einen Sechser. Ja, ganz wilde Thesen hier. Ah. Ich habe eine Frage an dich, warum tun sich die letzten Bayern-Trainer schwer? Weil viele Spieler in dieser Mannschaft viel zu sagen haben. Wie wir am Thema Kimmich ja gerade sehen. Das ist das große Thema bei uns. Das war unter Nagelsmann so, wo Neuer gesagt hat oder Müller gesagt hat, nee, das geht so nicht. Nimm das Beispiel Kovac. So. Kovac wurde gegangen, weil Müller auf die Barrikaden gegangen ist. Nagelsmann wurde sehr wahrscheinlich gegangen, weil Spieler wie Neuer, Müller auch wieder auf die Barrikaden gegangen sind, gesagt haben, nein, das geht so nicht. Guck dir an, welchen Stellenwert ein Kimmich hat. So, stell dir vor, der Tuchel würde einen Kimmich mal auf die Bank setzen. Dann würde er wahrscheinlich die ganze Woche keine anderen Fragen beantworten müssen in den Pressekonferenzen und so weiter und so fort. Die Spieler haben einfach aufgrund ihrer Erfolge, was sie völlig zu Recht haben, ein gewisses Standing. Ja, und das spielen sie aus. Ja, und das gnadenlos. Ich glaube, das ist so ein Problem. Deswegen war das jetzt schon so der richtige Schritt, dass jetzt so ein Freund da ist, der halt nicht so vorbelastet ist mit den Spielern, ja. Dass jetzt ein Eber wird sehr wahrscheinlich kommen, gehe ich zumindest persönlich von aus. Ja, vielleicht ist das dann mal eine Kombo, die sagt, ja, ist mir doch egal, was du die letzten 5 Jahre hier geleistet hast. Du bringst seit 2 Jahren keine Leistung. Bumm. So, weißt du, das ist so das Problem, was wir haben. Also was ich so sehe. So ist ja auch über den Tuchel immer argumentiert.
So, er argumentiert ja immer gegen einen Tell oder gegen einen Pavlovic und so. Er argumentiert immer damit, ja, aber der hat doch so ein Standing in dem Verein und hat so viel erreicht in diesem Verein. Es ist doch egal, wenn der jetzt mal ein halbes Jahr Scheiße spielt, der spielt trotzdem immer bei mir. So, das ist ja selbst das Tuchel seine Argumentation. So, und davon müssen wir mal wieder wegkommen. Ja, wir müssen mal wieder wegkommen davon, dass Spieler danach beurteilt werden, wie ihr Standing ist oder was sie erreicht haben. Na klar ist es schön, dass du Spieler hast wie ein Kimmich oder auch ein Müller, die super viel erreicht haben. Und wenn die dann mal ein schlechtes halbes Jahr haben, ja, klar kannst du dann verstehen, dass man sagt, ja, alles gut, ich halte an denen fest, die werden sich schon wieder fangen, ich tue alles dafür, ich versuche die wieder in die Spur zu bringen. Ja, völlig normal, völlig legitim. Ja, kann ich nachvollziehen. Gerade wenn es dann so wichtige Positionen sind, wo wichtige Führungsspieler sind, die im Mannschaftsrat sind und so weiter, verstehe ich. Aber das ist seit 2 Jahren so. Ja, irgendwann muss man dann nochmal sagen, pass mal auf, wir haben jetzt alles versucht, wir haben an dir festgehalten. Es reicht einfach nicht mehr. Du hast halt einfach nicht mehr dieses Leistungsniveau, was wir gerade brauchen. Ja. Also wir reden ja immer noch über Leistungssport, ja. Und irgendwann muss man an den Punkt mal kommen, wo man sagt, jo, es war super erfolgreich, du hast super viel für den Verein geleistet, wir sind dir super dankbar. Du kannst auch gerne bei uns bleiben, nur nicht mehr auf dieser Position. Geh doch mal dahin, wir gucken mal, was du da bringst. Oder such doch mal eine neue Herausforderung. Ja, aber diese Punkte erreichen wir gar nicht. So. Bei uns wird immer danach die Mannschaft aufgestellt. Was haben die Spieler bisher für den Verein getan? So, was haben sie erreicht? Danach wird bei uns die Mannschaft aufgestellt. Und wenn da ein Trainer kommt, der das umwerfen will, oder der sich dann wagt, wie ein Nagelsmann, oh, ich führe jetzt die Dreierkette ein, ja, oder jetzt ein Tuchel, ich spiele nur mit einem Sechser, ja, dann ist gleich Holland in Not, Alter, dann sind die Spieler zu verwirrt, dann sind sie zu doof, dann verlierst du 5-1 gegen Frankfurt, dann gehst du zum Uli oder zu sonst wen und heult sich da aus. Deswegen ist es gut, dass ein Brazzo und ein Olli weg sind, weil das schon mal so ein, wie ich gerade sagte, so ein Freund ist ein neuer Typ, der ist nicht vorbelastet. Ja, ich glaube, das ist so ein Riesenproblem bei uns. Und dann dazu natürlich diese Machtkämpfe, so, weißt du? So, es gibt die Fraktion Müller-Neuer, das haben wir gerade beim Nagelsmann gesehen. So, die waren so, ja, boah, endlich ist der Julian weg. So, und dann hast du diese Fraktion gehabt, so Kimmich, Goretzka, Sané, so, oh nein, der Nagelsmann ist weg, oh mein Messias. So, weißt du? Das kommt auch noch dazu. Und dann hast du immer noch die dritte und vierte Fraktion gehabt, so, du hast die Franzosen so gehabt, die so ihre Ecke hatten, so. Deswegen hast du auch das Gefühl, dass keine Mannschaft mehr so auf dem Platz war. Ne? Das ist super schwer im Moment für einen neuen Trainer, diese Mannschaft irgendwas groß zu ändern oder sonst was. Diese Mannschaft möchte immer ihr System spielen, was sie seit gefühlt 8 Jahren spielt, ja, und daran darf nichts geändert werden. Ja. Ganz wilder Take. Jetzt habe ich wieder 20 TM angesprochen, ne? Ach ja. Und das alles auf die eine Frage, warum sich die Bayern-Trainer so schwer tun. Wenn Real Alonso nicht holt, haben wir große Chancen auf ihn. Ja. Wenn wir ihn denn haben möchten. Wenn der Licht zu schwach am Ball ist, was ist Rüdiger? Ein echter Holzpinocchio. Ja, keine Ahnung, ich verstehe das mit Licht nicht. Ja, das ist für mich eine dumme Aussage. Du müsstest die Mannschaft um Mbappé zusammenkaufen. Ja, aber du müsstest ja die Gehaltsstruktur erstmal haben. Ja, das ist ja so das Problem. Um die 80 Mille aktuell. Ja, Alter, wie willst du das verkaufen? Ja, um die 80 Mille ist Neuer, Müller, Kane. Plus X. Also, geht nicht. Der Vollversuch von Kimmich gegen Haaland und die folgende Verletzung. Er hätte spätestens dann wieder wissen müssen, dass er kein Sechs. Ach, Kimmich müsste selber, wenn er ein bisschen reflektieren würde, der Typ, ja, nur ein wenig, was Fußball anbelangt, oder er einen guten Freund hätte, oder eine Frau, die ein bisschen Ahnung vom Fußball hat, hätten ihn schon alle sagen müssen, Josh, du bist kein Sechser, Alter. Du machst dich lächerlich. Guckt euch die Leistung dieser Hinrunde an. Und da meine ich noch nicht mal die ganzen groben Schnitzer mit am eigenen 16er fallen lassen, weil ich mal einen Luftzug gespürt habe oder die Ballverluste auf Höhe der Mittellinie. Nein, allein nur alle Szenen, wo der Sechser nicht da war, wo ein Sechser hingehört. Und daraus diese ganzen Kettenreaktionen, die danach kommen.
Dass der scheiß Innenverteidiger dahin rücken muss, dass der Innenverteidiger dahin rücken muss. Dann sieht der andere Innenverteidiger scheiße aus, weil er ganz alleine ist. Dann sehen die Außenverteidiger scheiße aus, weil die immer gegen 2 stehen, weil kein Sechser da ist, der immer mit nach außen aushilft. All diese Sachen, die man so gar nicht jetzt direkt sieht, ja, wenn man sich damit ein bisschen mit auseinandersetzt, da muss er doch selber raffen, dass das nicht gut ist, Alter. Und wenn dann ein Hansi Flick, ja, der Obermessias und Spielerflüsterer Nummer 1, schon in der Nationalmannschaft sagt, pass mal auf, Joshua, du gehst jetzt auf die rechte Verteidigerposition, spätestens dann musst du doch schon mal Klick machen im Schädel. Und allerspätestens jetzt, wo ein Nagelsmann da ist, der ja mit dem Kimmich so ist, der jetzt selbst schon darüber nachdenkt, in der Nationalmannschaft zu sagen, ich stelle Kimmich auf rechts, selbst dann, spätestens dann, müsste beim Kimmich doch ein Schalter im Gehirn eingehen, Alter. Aber das tut es nicht. Junge, Junge. Deswegen, der Idealfall wäre, keine Ahnung, Pep sagt, bitte, bitte, Josua, bitte komm zu mir, du bist unangefochtener Messias jetzt hier. Das wäre der Idealfall für uns. Das würde so viel verändern, wenn diese Personalie einfach weg ist. Ich habe nichts gegen Kimmich, ohne Scheiß. Aber fußballerisch bringt er uns auf dieser Sechserposition einfach nicht voran. Er verschlechtert die ganze Mannschaft. Guckt euch die Spiele an, wo Kimmich nicht gespielt hat. Guckt euch die Spiele an. Vergleicht die mal mit den anderen Spielen. Ja, das muss man doch sehen, Alter. Junge, Junge. Wenn ich mich jetzt doch hinstelle, dann trete ich. Warum habe ich keinen Sound gehört? Ist ja frech. Die Mara wieder. Kimmich ist unser Virus, ja. GB, ich sehe dich. Aber ich muss erstmal hier runter scrollen. Ich bin gerade wieder so im zu guten Kimmich-Benoten drin. Weißt du? Mann. Wir kommen aber immer wieder auf den Kimmich und auf den Tuchel zurück. Ist wild. Neue Außenverteidiger sollten nächste Saison Prio sein. Ja, wir müssen uns erstmal definieren, was unsere Außenverteidiger denn sollen. Was sie können sollen. So, das ist schon mal das Erste, glaube ich. Ja. Ich meine, damals hier, wie hieß ja Sosa bei Stuttgart oder was, der im Gespräch war unter Nagelsmann. Ja, wäre vielleicht eine Alternative gewesen, war, aber wäre natürlich auch eine andere Art Außenverteidiger gewesen. So, wenn wir jetzt aber keine Außenverteidiger mehr brauchen, die hier L-Trend spielen, dann kannst du halt auch andere Spieler verpflichten, als wie du aktuell hast und so weiter. Ich glaube, da sollten wir erstmal uns klar werden. Weil aktuell haben wir diese Außenverteidiger, aber setzen die gar nicht mehr danach ein, was ihre Stärken sind. Mbappé muss 37 Millionen. Ja, na klar, ist die Natur der Menschen, oder? Wenn jetzt dir dein Chef sagen würde, ja, pass mal auf, du kriegst jetzt, wenn er 30, wenn er jetzt 80 hat, du kriegst jetzt 60% weniger Geld, dann musst du dich mit zufrieden geben, würdest du das ja wahrscheinlich auch nicht tun. Ne? Ich habe mir den neuen FC Bayern-Kalender geholt und will positiv ins Jahr starten. Dann wirst du direkt von einem Bild von Kimmich begrüßt, wie er die nächste Grottenecke schlägt. Psst. Spanien, glaube ich, habe Fußballer große Vorteile bezüglich Steuern. Das könnte real helfen. Das weiß ich gar nicht. Ist auch wurscht, glaube ich. Also. Bei Messi wusste das gar keiner im Team. Das kam erst raus, wo man die Schulden offenlegen musste. Ach, bei Messi war doch aber auch schon oft genug diese Geschichte mit den Einmalzahlungen und alles. Also das kannst du mir nicht erzählen, dass das im Team keiner mitgekriegt hat. Das stand in jeder Zeitung, Alter. Dass er alle 3 Jahre mal irgendwie 60, 70, 80 Millionen gekriegt hat, wenn er seinen Vertrag wieder verlängert hat und sowas. Also das glaube ich schon, dass man das wusste. Lucio ist ein absoluter Weltklasse-Spieler, ist zu Inter gewechselt und Inter hat die Champions League gewonnen. Man braucht sich nur das Finale anzuschauen. Ja, klar war Lucio ein Weltklasse-Spieler, aber das ist ja, wie würdest du das beweisen jetzt? Ja, das wäre ja bei uns gewesen, wer wir die Champions League gewonnen hätten. Also, kann's ja nicht. Ich denke, Freunde Tuchel werden sich noch in die Haare bekommen. Er holt Talente und Tuchel lässt sie nie spielen. Ja, gehe ich auch von aus, Bud. Hätte nicht gedacht, dass Kimmich mal so zum Problem wird. Gab mal eine Zeit, in der er unverzichtbar war. Was ist passiert? Passiert ist, Kimmich war da unverzichtbar, wo wir mit einer Doppel-8 gespielt haben. Oder Doppel-6, nenn's wie du willst. Ja, das hat man auch jetzt gesehen. Die
guten oder besseren Spiele waren, wenn Goretzka neben ihm gespielt hat, wenn er einen Mann neben sich hat, der halt auch mal nach hinten mit absichert, der halt auch mal nach außen, der einfach für den Kimmich mitarbeitet. Ja? So ein Kimmich ist aber kein alleiniger Sechser. So. Kimmich, wenn er gut. Und das andere Ding ist, Kimmich ist satt und hat keine Form. Ja? Also, wenn Kimmich eine gute Form hat, auf einer Doppel-6, Doppel-8, ja, ist ein Kimmich eine Granate. Ja, da müssen wir nicht drüber reden. So. Aber das ist ja nicht gegeben bei uns. Und das soll ja bei uns nicht gegeben sein. Und Tuchel möchte ja eigentlich nur mit allen Sechser spielen. Das ist das große Ding. Und wie gesagt, ich glaube, dass es auch viele so Nebenkriegsschauplätze in dieser Mannschaft gibt halt einfach. Vielleicht könnte Kimmich und Alonso wieder wichtiger werden. Ja, na klar, mag sein. Aber nochmal, Kimmich ist halt Kimmich ist kein Sechser. Ja? Auf einer Doppel-8, ja, kannst du vielleicht argumentieren, ja, aber er ist kein Sechser, Punkt. Das hat auch gar nichts gegen Josh. So, er müsste das aber selber einsehen und selber kapieren, so. Und sich nicht da hinsetzen vor der Saison und sagen, ich bin hier der Sechser, ich kann das. So, damit hat er sich halt einfach keinen Gefallen getan. Der Umbruch beginnt nächste Saison und wird nach der Club-WM beendet. Ja. Da bekommen wir bis zu 100 Millionen für die Teilnahme, wenn ich das richtig gehört habe. Ja, das ist vollkommen richtig, aber ja, der Umbruch hätte schon vor 2 Jahren stattfinden müssen. Wurde auch angekündigt, wurde nie vollzogen. Guck dir an, jetzt hast du nochmal verlängert mit dem Müller und mit dem Neuer und reden wir da von Umbruch? So. Ja, und dann hast du einen 34-Jährigen oder einen 36-Jährigen dann, der 25 Mille verdient. Davon hast du gleich 2 Stück im Team. So. Da werden dir auch keine Gehaltsquellen frei gerade. Ne? Also sehe ich das nicht, dass da ein Umbruch kommt. Und du wirst doch jetzt nicht erleben, dass wir sagen, wir verpflichten jetzt 3, 4 Spieler, die 12 bis 15 Mille verdienen, wenn du nicht die anderen Spieler erstmal los wirst. Und nochmal, du wirst die nicht los. Wer soll das Gehalt zahlen, Alter? Gibt keinen. Außer Saudi-Arabien. Weil wer will da freiwillig hingehen? Wenn er noch was erreichen möchte in seiner Karriere. Wenn es nur noch um Geld geht, ja, dann kannst du da hingehen. Lieber Kai, ein Trainer, der nach Leistung aufstellt, ein neues, kreatives Mittelfeld und der Verkauf der bekannten Problemfälle sowie aller, die nicht für den Verein brennen, würde helfen. Ja, das wäre natürlich ein Traum-Szenario. Aber ja, ich glaube, wir müssen einfach wieder dahin kommen, ne? Wir müssen wieder dahin kommen. Guck mal, was unsere Mannschaften auch immer stark gemacht hat, waren halt auch immer diese nimm Schweini, nimm Lahm. So, da hast du ja nie das Gefühl gehabt, so, die brennen nicht für den FC Bayern oder also ein Philipp Lahm. Stellt euch jetzt einen Philipp Lahm vor. Ein Philipp Lahm würde diese Leistung bringen, die ein Kimmich bringt. Oder den Kimmich, Philipp Lahm hätte das über ein halbes Jahr getan, was er nie getan hat, ja. Ich glaube niemals, dass ein Philipp Lahm nicht dann zum Trainer gegangen wäre und nicht gesagt hätte, pass mal auf, lass mich mal wieder als Rechtsverteidiger spielen, lass mal gucken, ob ich da besser performen kann. Ja? So, das ist so der große Unterschied. Kannst du mir doch nicht erzählen, dass ein Kimmich denkt, so, er tut gerade das Beste für diesen Verein oder für diese Mannschaft. Das ist ein reines Ego-Ding gerade. Ja? Also der wird ja auch Ahnung von Fußball haben. Und der wird ja auch selber wissen, welche Leistung er bringt. Ja? Also, der sieht ja auch, der hat auch die Spiele gesehen, wo er nicht dabei war. Gegen Dortmund und gegen Stuttgart, gegen starke Gegner. Und hat gesehen, wie es da läuft. Also das ist ja nicht blind. Ja? Naja. Hey Bruder, meines Alters, wünsche dir ein gutes neues Jahr, mach weiter so. Legionär, wünsche ich dir auch. Warum sind die Fußballer so geizig? Warum sind denn Fußballer geizig? Und was heißt denn Fußballer? Muss ich schon ein bisschen ausführen. Kovac war aber auch schwach. Ja, aber trotzdem war das ja kein Umgang, so, weißt du?
Das ist ja auch immer, was ich sage. Guck mal, du musst doch jetzt mal dahin kommen oder wieder dahin kommen zu sagen, ich verpflichte einen Trainer nach meinen Vorstellungen und dann stehe ich zu dem Trainer. Punkt. Ja. So, haben wir jemals über einen Guardiola diskutiert? Diskutiert schon, aber hätte man jemals gesagt so, ja, wir schmeißen jetzt einen Guardiola raus? Ja? Der hätte doch niemals jemand entlassen. Und da müssen wir mal wieder hinkommen. So, da hat man auch nicht gesagt, ja, der Guardiola ist aber schuld. Das fehlt halt. Es fehlt der Rückhalt einfach auf den Trainer. Aber dafür musst du ja, da haben wir ja schon auch in den letzten Streams gesagt, dafür musst du erstmal einen Verein haben, der eine Stabilität hat, der eine Idee hat. Dann musst du den Kader dadurch strukturieren und dann musst du einen passenden Trainer dafür haben. Und dann musst du an diesem Trainer auch mal festhalten. Auch wenn dieser Trainer dann mal neben den Guardiola in der Champions League nicht weiter als Halbfinale kommt, wieso auch immer, ja. Oder wenn du dann mal ein Jahr nur einen Titel holst oder auch gar keinen Titel, du aber eine Entwicklung siehst, dass du mal wieder eine Mannschaft aufbaust und irgendwo hinführst. Ja, haben wir keine Ahnung, neben Ottmar. Wir haben Jahre unter Ottmar gehabt, da haben wir gar nichts gewonnen. So. Hat man auch nicht gesagt, ja, jetzt weg damit. Wir müssen mal wieder ein gesundes Denken irgendwie hinkriegen bei uns. Ja, der ist gut, ey. Kovac geht halt immer auf die einfachsten Sachen wie viel Lauf und Körperlichkeit. Das kann man bei Dieven nicht bringen. Ja gut, das haben wir unter Magath gesehen, der auch 2 Jahre bei uns war, oder? Manchmal brauchst du halt einfach mal so einen Kulturschock, weißt du? GB, frohes Neues, gesundes Neues vor allen Dingen. Bin ich endlich bei dir angekommen. Thema Kimmich, nein. Trainerentlassung gemacht, der Spieler. Tuchel entlassen worden? Nein. Weiß er doch auch nicht. Lieber Kai, wenn du in deinem Job vor 5 Jahren überragend gut warst, aber seit 2 Jahren keine Leistung mehr bringst, hast du ein Problem. Unsere Millionäre nicht. Sehr seltsam, oder? Nö, das ist einfach Fußball, ne? Guck dir den Gnabry an, der hat bei uns... Boah, ich kann mich an keine Saison erinnern, wo ich sagen würde, der Gnabry war die ganze Saison durchgehend gut. Gnabry hat dann das Glück gehabt, sein Vertrag lief aus, beziehungsweise es wurde Sané verpflichtet, der 20 Mille verdient. Dann ist natürlich ein King, das war der erste. Ich glaube, er hatte 11 Mille oder was. Hat dann gesagt, Alter, so geht's ja nicht. War, wenn der 20 Mille kriegt, will ich auch 20 Mille haben. Dann hat man sich irgendwie auf 17, 18 geeinigt. Und dann war Gnabrys große Stunde. Der Vertrag ist ausgelaufen, man hätte ihn ablösefrei abgeben müssen. Das hat man natürlich nicht getan. Man hat dann das gezahlt, was er haben möchte. Das heißt, auf das Niveau von Coman. Ja. Und dadurch hat dann ein Spieler, der absoluter Bundesliga-Durchschnitt ist, ja, der mal gute Spiele hatte, wie ein Champions-League-Spiel in Tottenham. Danach hat ein Gnabry aber wieder 20 Spiele gar nichts gebracht. Ja. Und so haben sich unsere Gehälter entwickelt. Ganz toll, oder? Und der bringt seit mindestens 2 Jahren keine Leistung. Wir haben halt nicht oder wir haben nicht diesen Vorteil, dass man in unserem Beruf sagt, so, ja, wir haben jetzt 2 Jahre Vertrag, ja, und dann verhandeln wir ums Geld oder sowas. Kannst halt nicht vergleichen. Ne? Wir sind ja auch keine Sportler, wir sind einfach nur kleine Rädchen. Mit unserer Messias hast heute Vogel abgeschossen. Ja, aber ist ja so. Warum nicht die Licht auf die 6, aber die Licht kein Aufbauspiel hat? Laut Tuchel. Unser Virus ist schon hart, aber ich stimme dazu. Über was reden wir, wenn Kimmich in der Winterpause wechselt? Ah, das wäre schön. Zu viel Bashing stelle ich mal hin. Ja, ja. Aber Flick hat Kimmich auf rechts gepackt, damit er die meiste Zeit auf die 6 schiebt. Ja, ich weiß nicht, ob das so geplant war.
Wie es bei City passiert, aber das hat natürlich nicht funktioniert. Vielleicht hat Kimmich das auch einfach gemacht, weil er das nicht mehr anders kann. Grüß Gott, frohes Neues, Barak Joe. Wir reißen das diese Saison schon. Kimmich fehlt die Demut. Ich weiß nicht, ob denen die Demut fehlt. Ich glaube, denen fehlt einfach die Selbstreflexion, so, weißt du? Wenn du immer gepudert wirst, obwohl du keine guten Leistungen bringst, wie willst du das dann auch irgendwo merken? Na, das ist immer, guck mal, das ist immer ganz geil, wenn du selber fett wirst, weil du, keine Ahnung, keinen Sport mehr machst. Merkst du das ja selber gar nicht so richtig. Ja, du merkst das dann irgendwann erstmal, wenn die Klamotten nicht mehr passen. Ne? Aber wenn dein Umfeld dir mal schon sagen will, Alter, du bist aber ganz schön fett gerade, dann würdest du vielleicht mal selbst reflektieren und dich mal auf die Waage stellen. So. Ja, wenn dir das keiner sagt, merkst du es erst, wenn du irgendwie richtig zugenommen hast. Ja, so ein Ding ist das. Und beim Kimmich ist immer alles, Kimmich ist immer stark, Alter. Guckt euch mal, ich pack mir immer am Schädel, Alter. Guckt euch mal irgendwelche Benotungen an von irgendwelchen, von Sport 1 oder Kicker oder sonst was der Kimmich da teilweise für Noten kriegt. Alter, da fallen mir sämtliche Sachen aus dem Kopf. Also entweder sehe ich das immer komplett falsch oder ich weiß es nicht. Ich weiß nicht, wo der Kimmich-Bonus herkommt, Alter. Was nicht nur bei Kimmich so ist. Es gibt noch einige andere Spieler, wo das auch so ist. Das habe ich aber Palina gemeint. Er hat gestern im 16er seine Verteidiger unterstützt. Ich glaube, die IVs würden noch viel sicherer agieren und wir hätten hinten Champions League Niveau. Ja, das hat man ja gesehen, dass die IVs sicherer agieren, wenn Kimmich nicht auf dem Platz steht. Ja. Also, guck dir die Spiele an. Gut, gegen Stuttgart ist ein bisschen unfair, das Spiel heranzuziehen, weil wir da generell ein bisschen tiefer standen. Aber guck dir das Spiel gegen Dortmund zum Beispiel an. Ja, na klar ist das was anderes. Weil dann einfach auch die Räume besetzt sind. Und na klar ist das eine Aufgabe vom Sechser, die Innenverteidiger mit zu unterstützen oder den Außenverteidiger zu unterstützen, wenn der gedoppelt wird. Das passiert doch beim Kimmich gar nicht. Ja? Guckt euch an, wo ein Pavlovic oder auch ein Guerrero gegen Stuttgart, wo die rumgerannt sind. Wenn außen einer gefehlt hat, hat der die Lücke geschlossen. So, das heißt, der Innenverteidiger musste nicht nach außen ausweichen, da war der Sechser da. Der Innenverteidiger konnte auf seiner Position bleiben. Aber wie oft guckst du bei uns, dass ein Opa auf einmal auf rechts außen rumrennt? Und dann nur noch ein Innenverteidiger in der Mitte ist, weil ein Kimmich natürlich auch nicht dann so weit denkt, um auf die Innenverteidigerposition zu rücken, wenn Opa außen mit aushelfen muss. Kommt er ja auch nicht auf die Idee. So, und na klar, das habe ich ja gerade vorhin schon gesagt, das ist Reaktion auf Reaktion, Alter. Und dann kommt so ein 19-jähriger Pavlovic, der halt einfach nur ein Sechser ist, ja, und macht halt das, was ein Sechser machen muss. Und schon sieht das um Längen besser aus. So, ist er jetzt der Superstar oder sonst was? Nee, natürlich nicht. Er ist halt ein junger Spieler, der ein Sechser ist. Der aber weiß, was man auf dieser Position zu tun hat. Und deswegen sieht das für uns so aus, als wäre er der Messias, Alter. Ne? So. Klar hat er Talent und ist kein schlechter. Da brauchen wir nicht drüber reden. So, aber deswegen sieht das so nach so einem eklatanten Unterschied aus. Weil der einfach weiß, was er zu tun hat auf dieser Position. Was ein Kimmich anscheinend nicht weiß. Oder nicht fühlt oder was auch immer. Keine Ahnung. Es sieht so aus, als ob du nicht zufrieden bist mit dem Team. Nee, bin ich auch nicht. Muss ich auch kein Heer raus. Das Einzige, mit was du zufrieden sein kannst beim FC Bayern, sind aktuell die Ergebnisse. Das ist das Einzige. Du kannst mit der Spielweise in 3/4 der Spiele nicht zufrieden sein. Du kannst mit der Art und Weise, also der Einstellung der Mannschaft nicht zufrieden sein. Man hat nicht das Gefühl, dass eine Mannschaft auf dem Platz steht, abgesehen von 2, 3 Spielen, wo man das Gefühl hatte. Natürlich bin ich aktuell nicht zufrieden mit dem Team. Also, ja, ergebnistechnisch, na klar, musst du zufrieden sein, da gibt es gar nichts zu diskutieren. Aber mit allem anderen musst du nicht zufrieden sein aktuell. Ein Außenverteidiger sollte zumindest mal den Ball zum eigenen Mann bringen können. Ja, das wäre schon gut, wenn man gerade in dieser letzten Reihe nicht unbedingt immer diese Ballverluste hätte. Ab heute ist die Transferperiode eröffnet. Ja, aber ab morgen erst mit England und Spanien und so. GB. Muss noch einen Tag warten. Morgen knallt, habe ich vorhin schon gesagt, dann kommt Bam, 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 geht zum FC Bayern. Thema durch. Ja, wollen wir hoffen, dass bis zum 31. jemand kommt, oder was? Es ist nicht egal, ob du 100 Millionen zahlen musst, damit er 50 kriegt, oder ob man 60 zahlen muss. Ja, das ist für uns doch schon egal.
Also, was soll man uns mit Real Madrid messen, Alter? So. Wenn ein Spieler mehr Geld verdienen möchte, deswegen zum anderen Verein geht, ja, dann do it, Alter. Dann hat er, was willst du mit so einem Spieler? Das ist ja doch das Thema mit Alaba, Alter. Alaba war für mich ein mega Spieler. Ich habe ihn mega gemocht, ja. Aber wenn er dann nach 10 Jahren oder waren es mehr, FC Bayern, wo er schon, I don't know, stapeln wir mal richtig, richtig tief. Er hat 50, 60 Mille auf Kante liegen. Einfach liegen, ja, so wie du 500 Euro liegen hast zu Hause. Wenn der dann seinen verschissenen Hals nicht voll kriegt und sich darin hochzieht, dass er 3 Millionen weniger bekommt bei uns, als wie bei Real Madrid, ja, dann verpiss dich, Alter. Dann verpiss dich. Kannst du jeden nehmen. Und wenn er 20 Jahre im Verein ist, dann verpiss dich, Alter. Was willst du bei uns? Fertig. Hau ab. Ich will keiner. Junge, wir müssen uns auch klar werden, über welche Summen wir hier reden. Wir reden doch nicht darüber, dass der Fußballspieler, der bei uns 15 Millionen kriegt und kriegt bei Real Madrid 15 Millionen, aber dadurch Steuervorteile kriegt er da 12 und bei uns nur 7,5. Wir reden doch nicht darüber, dass es um ein Jahr geht. So. Das kriegt er einmalig. So, wenn das eine einmalige Sache wäre, ja, dann würde ich die Entscheidung verstehen können, ja. Dass man sagt, oh, da kriege ich aber 50% mehr. Das kriege ich einmal. Damit muss ich dann klarkommen in mein Leben. Ja, ist ein Argument, aber doch nicht, wenn schon 10 Jahre bei uns sich die Taschen voll gemacht haben, Alter. Was sind das für Argumente? Wir reden doch hier nicht darüber, dass die Leute 500.000 verdienen. Wir reden über Millionen, Alter. Millionen. Ein Alaba hat bei uns auch schon 12, 13, 14 Mille verdient. Stapeln wir tief. Er hat 5 Mille ausgezahlt gekriegt. Über Jahre. Was natürlich viel mehr ist, ja. Müssen wir wohl nicht drüber reden, Alter. Über was reden wir hier? Die kriegen den Hals halt nicht voll und dann sollen sie sich verpissen, wenn das nicht reicht. Wenn ich deswegen vom FC Bayern nach Real Madrid gehe oder nach Barcelona, ja, dann verpiss dich, Junge. Was will er bei uns? Junge, wir brauchen keine Spieler, wo es nur um Kohle geht. Da müssen wir mal wieder weg von kommen. Was soll das? Und das hat ein Spieler getan, Alter, der den FC Bayern angeblich liebt und gefeiert hat und sonst was. Der hat extra seinen scheiß Berater auf den dreckigen Drecksack gewechselt, den Levi hatte, damit er den letzten Cent raussaugt aus unserem Verein, Alter. Das musst du dir mal reinziehen. Und dann gibt es jetzt immer noch Leute, die sagen, ach, der Alaba ist ja ein supergeiler, netter Typ und der ist ja so wichtig für den Verein. Alter, der hat den Verein gefickt, aber vom Allergemeinsten. Auf welche Art und Weise, Alter? Das hat der ganze FC Bayern vergessen, oder was? Junge, was willst du mit solchen Spielern? Deswegen jetzt auch Fonsi, ja, dann verpiss dich doch nach Real Madrid, Alter. Ist mir scheißegal, wo er hingeht. Wenn er deswegen beim FC Bayern ist und nicht damit klarkommt, dass er hier 3 Millionen weniger verdienen würde, wie er bei Real Madrid verdient, ja, dann geh, Junge. Und komm nicht wieder. Junge, wir müssen mal wieder dahin kommen, dass Spieler beim FC Bayern spielen, was der FC Bayern ist. Versteht ihr, was ich meine? So. Und nicht, weil ich 2 Millionen weniger oder mehr verdienen kann wie woanders. Solche Spieler brauchen wir nicht. Junge, wir sind der FC Bayern, Alter. Wir haben eine Tradition. Ja, wir reden hier nicht über RB Leipzig, dass es da nur über Geld läuft. Ja, verständlich, Alter. Logisch. Und mit was willst du da punkten? Junge, wir sind der FC Bayern. Guckt euch die World Squad-Geschichte an, wenn euch mal interessiert, was wir für ein Standing haben. Ja? Da seht ihr mal Spieler, die verstehen, was es heißt oder was es für eine Ehre ist, für den FC Bayern zu spielen. Das haben doch 80%, die in der ersten Mannschaft spielen, gar nicht mehr. Wer denn? Ja? Und dann ziehen sich an 3 Mille hoch. Ja, dann tschüss, Alter. Verpiss dich aus diesem Verein. Wir wollen dich nicht. Fertig. Punkt. Junge, Thema Alaba könnte ich einen eigenen Stream machen. Junge, hat der mich enttäuscht, dieser Mensch, ey. Wild. Junge, du müsst doch mal überlegen, was ein Fußballer in der heutigen Zeit, guck mal, wir reden ja nicht mehr davon, keine Ahnung, nimm Eike Immel, der auf einmal im Dschungelcamp saß. Was Eike Immel? Ich glaube, oder? Der sein ganzes Geld verprasst hat. Aber ein Eike Immel hat wahrscheinlich in seiner ganzen Karriere, obwohl die super erfolgreich war, jetzt vielleicht nicht übermäßig erfolgreich, aber sagen wir mal erfolgreich, hat er wahrscheinlich in seiner ganzen Karriere so viel verdient, wie ein verkackter Fußballer heute in einem Jahr verdient.
So, über welchen Maßstab reden wir denn da? Wir reden über Millionäre, Alter, beim FC Bayern. Es spielt doch keiner in der ersten Mannschaft, der irgendwie nicht ein Millionengehalt bekommt im Jahr. Und wenn die 5 Jahre guck dir den Bouna Sarr an, das beste Beispiel, Alter. Der kriegt 6 Millionen im Jahr. Das sind 3 Millionen, auf 4 Jahre sind 12 Millionen. Das hat der vorher in seiner ganzen Karriere nicht verdient. Ja? So, und das ist eine Wurst in unserem Gehaltsranking. Der ist ganz unten, Alter, mal abgesehen von den Jugendspielern. So, und dann kommen Spieler um die Ecke, die sagen, jo, ich krieg da 3 Millionen mehr, deswegen gehe ich. Ja, dann verpiss dich. Was willst du, Junge? Ist doch nicht so, dass du bei uns Peanuts verdienst. Du verdienst doch schon auf diesem Level hier. Das siehst du doch daran, dass du so knabbrig gar nicht los wirst, Alter. Junge. Er meckert nur, ne? Nur am Meckern. Frohes Neues, Billy. Kimmich ginge mit 3 IVs. Ja, stimme ich dir zu. Astra, schönes, gesundes Neues, frohes Neues. Serge Saar, ja, ganz genau. Gut, aber Kimmich macht das Spiel auch langsam, ist auch wieder ein Problem. Ach komm, wir haben Kimmich aber diese Saison Spiele gesehen, wo das Spiel nicht langsam gemacht hat. Kann mich zwar nur an 2 erinnern, ich weiß auch nicht mehr genau gegen wen, aber da hat er direkte Bälle gespielt, da hat die Bälle direkt nach außen gespielt, da hat das Spiel nicht langsam gemacht, hat einen Ball angenommen, hat nach hinten gedreht, hat sich umgedreht. Also man hat gesehen, dass das kann. Ne? Umruf wird kommen, wenn wir nichts gewinnen und dieses Jahr wird Leverkusen Meister. Ach, das ist... Nochmal, nimm die scheiß letzte Saison, Alter. Wir haben nichts gewonnen. Wir haben eine Meisterschaft geschenkt gekriegt. Ja? So, wenn du da nicht gerafft hast als Verantwortlicher, dass ein Umbruch kommen muss, dann hast du es auch verpennt. Ne? Frohes Neues, Sir Truppig. Charakterkampfgeist, Siegeswille, kurz, mir, San, mir, das ist FC Bayern. Das sollte FC Bayern sein, ja, aber sehen wir leider seit langem nicht mehr. Wir sehen an Leverkusen wieder, wie wichtig die Außenverteidiger sind. Ja, es kommt aber immer darauf an, wer Trainer ist und welche Philosophie du hast. Ne? Aber Guardiola ist auch der Beste aller Zeiten. Ja, das mag jeder für sich entscheiden. Man hätte Van Gaal länger halten sollen. Hätte man, aber da, ja, Hoeneß und er war nicht so, ne? Als Müller damals auf der Bank saß, wurde er sogar wieder schneller. Ja, na klar. Ne? Sind wir ja wieder bei der Thematik. Ist auf der Manager-Ebene nicht anders. Ab einem gewissen Status fällt man halt weich. Ja. Hat die Mannschaft noch das Mir Samir gehen? Nicht wirklich. Also nicht viele in dieser Mannschaft. Viele leben das noch, aber die werden ja auch schon teilweise aussortiert. Also Bayern hätte Groß gehen lassen und er hat 5 Champions League-Team mit Real gewonnen. Guter Deal. Ja, ist doch schön für Toni Groß. Kann er sich doch gönnen. Stell dir eine Dreierkette vor mit Kimmich in der Mitte. Aber nein, nicht in der Dreierkette. Du meinst Kimmich in der Mitte vor der Dreierkette. Ja, das kann ich mir vorstellen, aber sonst auch nicht. Bei gepudert, das ist jetzt irgendwas anderes. Wer wird die EM gewinnen? Ja, Deutschland nicht. Findet sich Palina schon im Flieger? Ich denke, ja. Wenigstens können sie die Bilder von letztem Mal noch nutzen, oder? Kovac war im Endeffekt aber besser als Nagelsmann, der hat wenigstens noch den DFB-Pokal geholt. Naja, Nagelsmann durfte die Saison noch nicht zu Ende spielen, ne? Und er hatte ja noch die Chance auf alle 3 Titel, also wer weiß. Aber hätte Fahrradkette, ne? Ist schon eine Entscheidung gefallen, wegen dem Dazuschalten im Stream gefallen? Falls ja, ab wann? Aber klasse, dass man hier auch mal mitreden und Fragen stellen kann. Weiter so, ich feiere das. Du meinst, wenn ich ein Game gucke, ne? Ja, aber ich werde das mal ausprobieren, aber ich bin da, es könnte eher skeptisch. Die Frage ist, wie weit ich mich ablenken lasse vom Stream, also vom Chat dann. Oder inwieweit das dann interessant ist, wenn ich mich nicht ablenken lasse vom Chat. Weil wenn ich das Spiel gucke ich das Spiel, Alter. Ne? So, dann kann ich nicht die ganze Zeit im Chat gucken und kriege die Hälfte vom Spiel nicht mit. Ich muss schon sehen, was ein Kimmich 90 Minuten macht, um ihn dann zu bashen. Sonst kann ich ihn nicht bashen. Wenn ich das nicht sehe, was er für Scheiße baut, kann ich da nichts so sagen. Weißt du? So ein Ding halt. Deswegen stelle ich mir das ein bisschen schwer vor. Aber wir werden das mal ausprobieren bei irgend so ein Larifari-Spiel. Und dann gucken wir mal.
Frohes neues Jahr, Taugi. Nagelsmann hatte auch ein geiles Team und ist gegen Villarreal geflogen und gegen Gladbach. Ja. Wild, ne? Als IV war Alaba auch nicht so gut, fand ich. Er hatte in der letzten Saison eine ganz schlechte Zweikampfquote. Ja, Alaba war schon gut und hat natürlich auch seine Problemchen dann gehabt und so weiter. Wahrscheinlich auch bedingt mit der Vertragssituation und so. Aber Junge, nochmal, was der dann abgezogen hat, Alter, das ist... I don't know. Weiß ich nicht, wenn... Keine Ahnung, sie sind am Ende des Tages alles Menschen und wenn dann andere Menschen Sachen in den Kopf setzen, vielleicht irgendwie so, aber... Ja, wir haben immer davon geredet, gerade der Fall Alaba, so Mir-Samir-Gefühle und mit Uli so und sowas. Und dann will man aus dem Verein, wo man groß geworden ist, wo man gutes Geld verdient hat, ist ja nicht so, dass Alaba deswegen schlecht verdient hat, will man dann den letzten Cent rauspressen, Alter. So, was ist das für eine Art und Weise? Ja, also, es geht in meinen Kopf nicht rein. Nochmal, wir reden ja nicht davon, du brauchst Geld, damit du, keine Ahnung, deine Familie am Kacken hältst, ja. Wir reden über Millionen. Naja. Aber gut, vielleicht hat er einen Lebensstandard, der 10 Millionen im Jahr kostet, ich weiß es nicht. I don't know. Aber nee, das war eine Geschichte, die, ja. Und nochmal, wir brauchen solche Spieler nicht. Das ist ja das Problem, was wir gerade haben. Dass wir viele von dieser Art Spieler haben. Guck den Gnabry an, denen ist scheißegal, was er leistet. Hauptsächlich Kohle ist da. Ja. Und da kannst du noch einige mehr aufzählen. Ist schon Wahnsinn. In England, Italien, Spanien machen alle Vereine miese über Jahre. So. Alaba war so eine Bayern-Ikone, beziehungsweise wäre eine absolute Legende geworden wie Müller, aber er ist so ekelhaft gegangen. Ja. Leider. Das Team damals bei Frankfurt passte zu Kovac, die Spieler damals kamen auch ziemlich über Durchsetzung. Ja gut, aber das war ja auch eine Geschichte, dass ja, Kovac das Ding da zusammengestellt hat. Das ist ja, was ich wieder sage. Also du hast bei uns immer die gleichen Spieler, holst immer andere Trainer. Aber wenn du einen Trainer holst, guck dir den Alonso an. So. Bayer Leverkusen ist jetzt auch nicht so erfolgreich, weil die Spieler hatten und Alonso gekommen ist und hat gesagt, ja, alles ist gut. So, die haben ja auch Spieler abgegeben und verpflichtet, die der Trainer haben will. Ja. So. Das musst du dann halt machen. Du musst dich halt dann auf den Trainer einlassen. Oder andersrum, so wie es bei uns jahrelang so der Fall war. Wir haben unsere Strategie. So, wir spielen 4-2-3-1. Ja, das ist der FC Bayern. Der ist so geprägt. Das spielen wir so. Und dann musst du einen Trainer holen, der halt so spielen will. Dann kannst du nicht einen Trainer holen, der sagt, ich will jetzt so und so spielen. Das passt dann halt nicht zueinander. Ja, du musst schon das Passende zueinander holen. Und wenn du davon weg willst, weil dir das nicht mehr gefällt, weil die Spieler, keine Ahnung, du willst einfach moderneren Fußball spielen, anderen Fußball, ja, da musst du natürlich einen Trainer holen und dann musst du dem Trainer aber auch die Zeit und dann aber auch diesen Umbruch geben, damit er das entwickeln kann. Ja, guck mal, ihr sagt immer alle jetzt, ja, wir holen den Alonso nächstes Jahr. Ja, und dann? Was ist dann? Die Spieler sind dieselben. Meint ihr dann auf einmal geht Kimmich Stern wieder auf und er legt einen Schalter um und ach ja, ich habe jetzt einen Coach, den ich mag oder was? Kimmich und Nagelsmann waren so und Kimmichs Leistungen waren trotzdem grottig. So, wie soll das funktionieren? Ist ja dann nicht der Heilsbringer. Also ihr könnt ja mir jetzt ja nicht erzählen, dass Tuchel ein schlechter Trainer ist. Ja? Oder dass Nagelsmann ein schlechter Trainer war. Ja, Nagelsmann vielleicht ein bisschen zu unerfahren, alles gut. Können wir so stehen lassen. Aber mit dem Kovac auch dasselbe. Klar, ich werde Kovac auch nicht so einen attraktiven Fußball. Den hat Nagelsmann dann gemacht. Jetzt haben wir wieder den Tuchel, der nicht so einen attraktiven Fußball spielen lässt. Ja, du musst halt dann irgendwann mal anfangen und sagen, das ist jetzt mein Trainer, das ist jetzt die Strategie und da musst du da auch mal zu stehen. So. Und das ist ja das Problem, was wir gerade haben, dass das nicht zueinander passt. Der Verein sagt gerade, wir wollen die Strategie haben, wir wollen hier die jungen Spieler einbauen, wir wollen auch eher Talente verpflichten. Natürlich wollen wir auch immer mal einen Weltstar verpflichten, so wie ein Harry Kane, logisch, weil wir den Anspruch haben, europäisch auf jeden Fall um Titel zu spielen. Ja, aber dann passt ein Tuchel da gerade nicht in das Konzept rein. So. Entweder sagt man dann jetzt, yo, alles klar, wir verschieben das Ganze 3 Jahre nach hinten. Wir gehen mit dem Tuchel rein, stellen dem Tuchel das Team, was er haben will, damit wir Champions League-Sieger
im Finale da oben werden. So, wenn das jetzt so das Ziel ist, die Ausrichtung, dann agiere danach. Ja, alles gut. Dann haben wir ja gar kein Problem damit. Dann wissen wir aber, die sind nur da zur Auffüllung, da brauchen wir uns keine Hoffnung machen. So, dann ist das okay. Dann kommen wir damit auch alle klar. Aber so, weil der Verein stellt sich gerade hin und sagt, ja, wir wollen jetzt aber wieder vermehrt so, wir haben ein Jugendkonzept, wir wollen jetzt wieder 2 Spieler pro Jahr in die erste Mannschaft holen. Es wäre doch super, wenn wir mal wieder einen echten Münchner in unserer Elf hätten. Uns fehlt das so wie ein Schweini, Müller, das fehlt uns komplett, das brauchen wir wieder. Und dann holt sie den Tuchel ins Haus, der das eigentlich gar nicht will, der keinen Bock drauf hat. So, das passt halt dann nicht zusammen, weißt du? Und da muss jetzt mal Einigkeit her. Und deswegen können wir da nicht immer nur den Tuchel die Schuld geben. Was immer einfach ist, was wir hier tun. So. Ja, aber da muss man erstmal oben anfangen. Und das Problem hatte Kovac auch. Ja, und das Problem hatte Nagelsmann. Ja. Das ist immer das gleiche Team da. Keiner konnte seine Vorstellung umsetzen. So, deswegen haben diese Trainer doch bei anderen Teams funktioniert. Und das wäre doch mit dem Alonso jetzt nicht anders. Alonso kommt jetzt von Leverkusen und es heißt derselbe Mist wie jetzt auch. Ja, meint ihr, dann ist auf einmal alles schön und gut? Ich wag's zu bezweifeln, Alter. Da muss halt dem Alonso auch das geben, was er haben will. Ja, vielleicht würde er vermehrt junge Spieler einsetzen und so weiter. Kann ich mir sehr gut vorstellen. Aber auch da musst du alle Zöpfe abschneiden. Was wir bisher nicht getan haben. Goretzka, Kimmich, Gnabry, Sané, Coman, etc. Werden da alte Zöpfe abgeschnitten? Nee. Da werden neue Zöpfe geholt, wie ein De Ligt. Dann kommt ein neuer Trainer und der will den gar nicht mehr haben. Der mag ihn halt nicht. Aus Grund A, B, C, D, E. Scheißegal. Ein Tell wurde geholt, will er auch nicht haben. Braucht er nicht. Ist ihm zu jung. Hat 20 Mille gekostet. Ein Gravenberch wurde geholt für 20 Mille. Will er nicht. Ist ihm kein 6er oder 8er. Ist auf einmal ein 10er. Wird nach Liverpool gegeben, wo er jetzt auf einmal ein 6er oder 8er ist. Unterm Kloppo. Ja, und die Liste kannst du durchgehen, Alter. Ich fange gar nicht erst mit dem Sabitzer und so weiter an. Mit dem Cancelo und so weiter. Ja, das passt doch alles gerade nicht. Brauchen wir einen Trainer wie Heinkes, Klopp oder Guardiola? Ja, aber habe ich ja gerade beantwortet, die Frage, wa? Sind halt auch alle keine Heizbringer, wenn sie nicht das durchsetzen dürfen, was sie gerne möchten. Du hast recht, Lahm, Robben, Ribéry, Schweinsteiger, so viele hatten viele Angebote, aber sind immer bei Bayern geblieben. Ja, eben. Wir brauchen wieder einen Trainer, bei dem sich die Spieler nicht trauen aufzumucken. Ich glaube schon, dass ein Tuchel diese Art Trainer ist eigentlich, ne? Aber anscheinend kann das nicht so drüber transportieren. Übrigens, ich kann euch empfehlen, Tuchel und wer Knossi kennt, guckt euch mal das Interview an. Ist ekelhaft, wie sympathisch der Kloppo da ist. Tuchel bleibt keine 2 Jahre. Wenn der Tuchel dieses Jahr die Champions League gewinnt, dann hast du kein Argument oder Grund, ihn zu feuern. Und dann glaube ich schon, dass er 2 Jahre bleibt. Wovon ich jetzt nicht ausgehe, dass das passiert, aber ja. Sogar Pavlovic bekommt schon 4 bis 4,5 Millionen bei uns? Nee, das glaube ich nicht, oder? Das kann ich mir nicht vorstellen. Und Alaba war mein Lieblingsspieler. Das tat sau weh, war auch enttäuscht. Jo. So ging es mir leider auch. Leider der Lauf der Dinge, ja. 4 Millionen haben wir für Dante bezahlt. Ja, aber guck dir den Dante an, Alter. Der hätte uns auch gefeiert. Er wollte halt eine andere Kultur kennenlernen. Ja, genau. Genauso wie Devi. Die Frauen, die Champions League spielen, erhalten gerade mal das, was ein Profi der zweiten Mannschaft verdient. Die Gelder sind doch mittlerweile utopisch geworden. Siehe Streaming-Anbieter, The Zone, Sky sagt alles. Ja, aber das ist ja ein allgemeines Problem. Ne? Und das ist ja auch ein Problem, dass diese Einnahmen da sind. So, sonst würden die Spieler ja auch nicht das Geld verdienen. Also wir sind ja, zumindest beim FC Bayern, ja, wir geben ja jetzt nicht mehr aus für Gehälter, als wie wir einnehmen. Ja, und da siehst du ja mal, welche Gehälter wir zahlen können. Da siehst du ja mal, was wir alles einnehmen an Geld. Das ist krank, oder? Das ist einfach krank. Und dass Frauenfußball in keinem Verhältnis steht, ja, guck dir Basketball, Handball, sonst was an. Es gibt in keiner Sportart, die im Verhältnis steht.
Mal abgesehen von amerikanischen Sportarten oder Formel 1 oder sowas. Aber ansonsten andere Sportarten, die genauso viel trainieren, Stress haben, Reisestress haben, Strapazen und so weiter. Und denen wird nicht alles abgenommen und die kriegen Millionengehälter. Ja, das steht halt schon lange in keinem Verhältnis mehr. Aber es liegt halt einfach daran, ja, dass Fußball nun mal Fußball ist. Deswegen sind wir auch alle hier gerade. Ja, das ist unser liebster Zeitvertreib. Und wir glotzen alle Fußball, wir glotzen alle die Werbung, die da ausgestrahlt wird. Wir kaufen alle Fanartikel vom Verein für utopische Summen, die in der Herstellung ein paar Cent kosten, weil wir alle ein bisschen Banane im Kopf sind. Ja, und dadurch finanzieren wir das natürlich alles. Frimpong ist ein Pflichtkauf im Sommer. Ach, wir haben so viele Pflichtkäufe gehabt, die wir hätten machen müssen in den letzten Jahren. Haben wir letztes Mal schon besprochen, Alter. Haben wir alle nicht getan. Genau. Mailand und Madrid, Hauptsache Italien. Pep ist nicht der beste Trainer aller Zeiten und doch denke, Tuchel tut dem FC Bayern gut. Boah, das muss jeder für sich entscheiden, für wen er den besten Trainer aller Zeiten hält. Tue ich mich eh schwer, sowas irgendwie zu sagen. Beste Trainer aller Zeiten. Ist wie mit besten Spieler aller Zeiten, ist auch super schwer. Es gibt halt gewisse Spieler, die gewisse Zeiten geprägt haben, ja. Aber es ist halt super schwer, das irgendwie zu vergleichen, diese Zeiten. Halt auch bei den Trainern genauso. PSG hat keine Schulden. Nee, ist klar, dass sie keine Schulden haben. Also das zahlt ja auch alles der Staat. Wirst du Musiala für Wirtz verkaufen? Nee. Warum sollte man das tun? Wenn Musiala Bock hat, beim FC Bayern zu spielen und den FC Bayern fühlt, gibt es absolut keinen Grund, Musiala zu verkaufen. Du kannst gerne einen Wirtz dazu kaufen, ja. Aber es gibt keinen Grund, Musiala zu verkaufen. Ich denke, Alonso würde Kimmich besser machen. Er wäre gerade für ihn der richtige Trainer. Das weiß ich nicht. Also ich glaube, Alonso würde Kimmich auch nicht auf den Sechser einprügeln, oder? So, solange Kimmich denkt, dass er ein Sechser ist, das fängt aber an Kimmich an. So, Kimmich denkt doch, er ist ein Sechser. So, das heißt, Kimmich braucht einen Trainer, der ihm sagt, du bist kein Sechser. Stell dich nicht auf der 6 auf. So. Und dann kann Kimmich auch wieder das machen, was er gut kann und sich vielleicht darauf konzentrieren. Ich glaube nicht, dass ein Alonso jetzt sagt, ja, pass mal auf, Kimmich ist mein Sechser und ich impfe ihn jetzt ein, was das zu tun hat. Also, weiß ich nicht. Nur weil Alonso selber ein zentraler Mittelfeldspieler war, oder was? Kann ich mir nicht vorstellen. Musiala muss bleiben, trotzdem Wirtz holen. Ja, das sehe ich genauso. Aber die Frage ist, ob man das machen wird, einen Wirtz zu holen. Ist ja auch die Frage, in welche Richtung wollen wir gehen. Ja, das ist ja, was ich vorhin sagte, wir brauchen mal wieder so eine klare Strategie im Verein. Wollen wir ein Spiel über Außen haben, mit einer Flügelzange, wie es Robbery Jahre geprägt hat? So, dann macht ein Wirtz-Transfer relativ wenig Sinn. Ja? Würdest du lieber mit 2 hohen Achtern oder 2 tiefen Zehnern, wie auch immer ihr das nennen wollt, spielen, dann ist ein Wirtz und ein Musiala natürlich ein überragendes Duo in diesen Positionen. So. Ja, das ist ja schon mal so die erste Sache, wo du dich ein bisschen klar werden musst. Aber der Rest muss ja auch stimmen. Wir sehen es ja in der deutschen Nationalmannschaft. Da ist ja auch ein Musiala und ein Wirtz. Und trotzdem kriegst du nur auf die Fresse. Ich bin sehr gespannt auf die restliche Saison und wen wir im Viertelfinale kriegen. Ja. Mastro. Erstmal Ruhe bewahren, weil erstmal müssen wir das Achtelfinale spielen. Nochmal. Guck dir das Spiel gegen Frankfurt an. So, ich bin ganz, ganz weit weg davon zu sagen, wir sind gegen Lazio Rom aber schon sowas von weiter. Na? Du hast wieder so ein Spiel wie gegen Frankfurt, dann kriegst du 5-1 auf den Sack, dann kriegst du das im Rückspiel auch nicht mehr gedreht. Das sind Italiener, Alter. Also, weiß ich nicht. Ja, auf dem Papier und so müssen wir nicht drüber reden. Und wenn wir die leicht positive Tendenz, die wir hatten jetzt zum Ende hin mitnehmen, sind wir der klare Favorit und kommen weiter. Ja?
Aber nochmal, wir haben wieder diese Saison so ein Spiel drin gehabt wie gegen Frankfurt und das kann jederzeit wiederkommen. Das kam auch aus dem Nichts. Es kam aus dem Nichts, Alter. Also von daher würde ich das nicht als selbstverständlich sehen. Ne? Guck dir Saarbrücken an. Stell dir Kimmich in der VIP-Lounge vor. Ah ja. Doch mal frohes Neues, Talkie. Das Freundschaftsspiel gegen Basel wäre ein guter Test. Für was? Deine Top 3 aus der Hinrunde aus deiner Sicht. War es Spieler oder Mannschaften? Spieler ist bei uns, aus unserer Mannschaft, ja, Harry Kane mit Abstand. Ja, Leroy Sané musst du auf jeden Fall mit reinnehmen in die Top 3. Auch wenn seine Einstellung und seine Körpersprache manchmal super ätzend sind. Dann wird's schwer, Alter. Könnten es einfach machen, könnten Musiala sagen, ja. Wir könnten es einfach machen, könnten sagen Tell. Aber Tell mit 500 Minuten ist halt schwierig mit reinzunehmen. Wenn wir es durchgehen, King sehe ich da nicht. Müller kannst du auch nicht sehen mit seiner bisschen Spielzeit. Mazraoui auf gar keinen Fall. Davies auf gar keinen Fall. Minjay auf gar keinen Fall. Viel zu viele Fehlpässe. Ja. Kimmich brauchen wir nicht überreden. Leimer leider viel zu oft als Rechtsverteidiger aufgestellt, wo er richtig schlecht war. Guerrero gar nicht gesehen. Ja, bis er beim Leon. Leon stand auch 60% der Spiele auf irgendeiner Posi rum und hatte null Einfluss aufs Spiel. Ja, keine Ahnung, da bist du schon beim Opa angekommen, Alter. Der stabilste Innenverteidiger war. Ja. Kommst du auf zwei Spieler, die du nennen kannst, mit Harry Kane als alleinigen, ja. Leroy, wie gesagt, und dann Musiala und ein Opa auf einer Stufe. Also, alles andere hatte irgendwelche Sorgen, ey. Weiß ich nicht. Schwierig. Und Mannschaften, denke ich, auf Bundesliga bezogen, die 3 stehen gerade oben, wa? Mit Leverkusen, Bayern und Stuttgart. Kann es sowas in den besten Trainer aller Zeiten geben? Ich glaube nicht, ne. Trainer, Mannschaft, Momentum muss halt passen. Ja, haben wir ja beim Flick gesehen. Also der Flick wird nie wieder an diese Erfolge anknüpfen, die er bei uns gehabt hat. Und war vorher niemand, Alter. War die Hand vom Löw. Ja, also. Und ist danach auch wieder niemand geworden. Wir haben seine Leistung gesehen, oder? Ja. Hat aber 6 Titel gewonnen, was kein anderer geschafft hat bis dahin bei uns. Also von daher sehr gut geschrieben wird. Ja, Lamborghini und Ferrari muss bezahlt werden. Ja, aber selbst die kosten ja keine Millionen. Kane, Opa, Ulle. Ja, ich verlange das einfach vom Ulle, weißt du? Ja, Ulle kannst du mit reinnehmen, gebe ich dir recht. Aber Ulle ist ein guter Torwart. Ist jetzt kein überragender Weltklasse-Torwart, aber er ist ein guter Torwart. Hat aber auch 1, 2 extreme Wackler gehabt, hat dafür aber auch 1, 2 starke Paraden gehabt, ja. Ja. Aber sonst, ja, es wird schon schwer. Denkt mal drüber nach, ja. Haut gerne eure 3 Spieler hier mal rein, würde mich mal interessieren. So, welche 3 Spieler haben herausgestochen, diese Hinrunde? Oder sagen wir es anders, habt ihr mehr wie 3? Dann wird's ja interessant. Also Harry Kane brauchen wir nicht überreden. Ich denke, Opa kann man auch noch mit beinehmen. Sané, ja. Dann habe ich ja gerade gesagt, Musiala. Wenn du da noch einen Ulle dabei nimmst, was danach, Alter? Wird schwer, ne? Weil alle bei 18 Millionen geboten, er wollte unbedingt 20, wie Neuer, nur darum ging es. Ja, wie gesagt, es ist scheißegal, ob es jetzt 18 waren, 16 waren, 15 waren. Für einen Spieler, der so lange in diesem Verein war, der dieses Standing auch im Verein hatte, war das einfach kein Verhalten, Alter. Und der hat es ja ein Jahr vorher schon vorbereitet mit seinem Wechsel auf den Pini Zahavi-Wichser, Alter. So. Da wurde doch schon alles vorbereitet. Um den letzten Cent rauszupressen. Ja? Also. Lieber Kai, ich habe die Lösung. Neuer auf die 6 und Kimmich ins Tor. Dann kann er nicht überall rumtouren und ganz nebenbei könnte er beweisen, dass er der Größte ist. Ja, Manfredo, ich glaube, die Lösung klappt nicht. Ich glaube, der Kimmich, wenn du den das Torwart aufstellst, rennt er trotzdem nach vorne und schießt die Ecken. Der kommt ja gar nicht so schnell zurück. Das klappt ja nicht.
Aber wir hätten den ersten Torwart in der Bundesliga, der die Ecken schießt. Ach, herrlich, das wäre schön zu sehen, Alter. Sollte Tuchel länger bleiben als Sommer 2025 auch ohne Champions League-Titel? Nein. Es sei denn, wie gesagt, ich habe nichts gegen Tuchel. Wenn Tuchel seine Einstellung zur Jugendarbeit ändern würde und mal mehr Risiko gehen würde, was das betrifft, ich halte einen Tuchel für einen super Trainer. Aber was er bisher bei uns gezeigt hat, enttäuscht mich. Mich persönlich leider. Mag jeder anders sehen, aber mich persönlich hat das bisher... Wobei es jetzt die Hinrunde schon besser war wie die Anfangszeit, ja. Aber trotzdem enttäuscht mich immer noch zu. Also das Negative überwiegt beim Tuchel aktuell bei mir noch leider. Alonso hat die natürliche Autorität bei Spielern und er macht offensichtlich auch Spieler besser. Ja, weiß ich nicht. Welche natürliche Autorität? Ja, natürlich hat er, logisch. Aber du kannst ja jetzt auch nicht die Spieler bei Leverkusen mit Spielern bei Real Madrid, beim FC Bayern oder sonst so vergleichen. Ja. Da ist man ja trotzdem auf Augenhöhe. Ja. Also aus Spielersicht jetzt. Wenn er so ein Kimmich ist, guckt die Folge an, die Kimmich hat. Ja, ich würde dann Alonso auch noch drüber stellen. Aber aus Kimmich-Sicht spricht er doch da mit jemandem auf Augenhöhe. Ja. Wenn Alonso bei Leverkusen mit irgendwelchen Spielern spricht, Alter, dann stehen die so da ehrfürchtig, Alter, du bist der große Messias. Das ist doch beim FC Bayern nicht so. Da hast du Neuer, Müller, das sind alles Spieler, die auf demselben Niveau sind. So, die sind doch da nicht so und sagen, oh, du bist der Messias, jedes Wort, was du sagst, sauge ich auf und lege es auf die Goldwaage oder sonst was. Ne? Das darf man ja nicht vergessen, Alter. Das ist ja auch ein Grund, warum der Nagelsmann gescheitert ist bei uns, weil er halt keinerlei solche Autorität hätte. Also ich kann mir Alonso sehr gut bei uns vorstellen. Ich will ihn auch nicht schlecht reden oder sowas, ja. Aber wenn hier jemand ist, der denkt, wir lassen die Mannschaft jetzt, wie sie ist, wir tauschen jetzt einen Tuchel mit einem Alonso, jetzt direkt zur Winterpause, wir tauschen die einfach mal beide, behalten die gleichen Mannschaften. Ja, glaubt ihr, das wäre jetzt die Lösung? Dann wäre bei uns alles gut? Nee. Wäre es nämlich nicht. Wenn Tuchel dieses Jahr die Champions League holt mit den neuen Transfers, ist alles andere egal. Ja, sehr wahrscheinlich ist dann wirklich leider Gottes alles andere egal. Hat man ja gesehen, dass wir Meister geworden sind letzte Saison. Da ist ja auch vieles egal geworden. Hat über vieles kaschiert und hat uns nicht gut getan am Ende des Tages. Nagelsmann hat mal gesagt, dass man bei einer Mannschaft das Spielermaterial öfter mal tauschen muss. Ja, zumindest wenn du so super erfolgreich warst, wie wir es dann waren. Ja. Guck mal, wir haben zusammen die 2013er Doku geguckt. So, warum war die Mannschaft denn die ganze Zeit so hungrig und so weiter? Weil sie halt diese ganzen negativen Sachen erlebt hat. So, und wir haben 6 Titel, ja, auch wenn es im Corona-Jahr war, wir haben 6 Titel als Mannschaft erreicht. Es geht nicht mehr. Mehr geht nicht. Du hast alles erreicht, was geht. So, es ist doch menschlich, dass du dann erstmal irgendwie, ja, du hast alles erreicht in deinem Leben, Alter. In deinem Beruf, den du ausübst, hast du alles erreicht auf Vereinsebene, was geht. Es geht nicht besser. Ist doch klar, dass das irgendwas mit dir macht, oder nicht? Und ja, dann musst du halt anfangen, die Spieler entweder auszutauschen oder zumindest die Spieler in Konkurrenzkampf zu schicken. Und das haben wir verpasst. Sowohl als auch. Es hätte ja schon gereicht, wenn man sagt, komm, alles klar, der Spieler ist jetzt satt, der ist nicht mehr hungrig, dem fehlt der letzte Kitzel. Alles gut. Ich stelle den in Konkurrenzkampf. Ja, dass er mal wieder geerdet wird, dass er sehen muss, er muss wieder Leistung bringen, wenn er denn weiter spielen möchte und so weiter. Aber das haben wir nicht getan. Die spielen immer, weil sie das erreicht haben. Die Leistung, die sie zeigen, spielt keine Rolle. Und dann kommen wir dahin, wo wir gerade sind. Dirk, moin, alle zusammen. Fakt ist doch, wenn Tuchel keinen Titel holt, ist er weg. Ja. Und das wäre das Beste, was uns passieren könnte. Liebe Grüße aus Bielefeld. Ja, sehe ich das leider auch so. Es sei denn, Tuchel kriegt den Schalter umgelegt und rafft endlich, dass er auch mal, wie ich es gerade sagte, gewisse Spieler in Konkurrenzkampf schicken muss. Auch wenn das Spieler sind, die erst 19 sind.
Weil die können nicht weniger oder können nicht deswegen weniger gut Fußball spielen. Ja? Wie kann man im Golf so viel verdienen? Das schaue ich bei Schlafstörungen. Ja, Chico. Es gibt ja anscheinend genug Leute, die Golf interessiert. Stimmt, was die Verhältnismäßigkeit betrifft, ein neues Kane-Trikot. Warum sollte man Tuchel feuern? Bester deutscher Trainer, 2 Champions League-Finale in Folge für einen Alonso. Ja, wie habe ich ja gerade schon gesagt, wenn der Trainer nicht zur Strategie des Vereins passt und keine Titel holt, dann ist das so. Golf ist der Kimmich unter den Sportarten. Nee, aber bei Golf weißt du ja, was du kriegst, oder? Wenn hinten die Abwehr steht, würde ich Musiala fast auf die 8 stellen. Ich kann mir Musiala auch sehr gut auf einer offensiven 8 vorstellen. Ja. Haben wir ja auch schon oft genug gesehen, dass er da sehr stark ist. Ne? Ja. Ich denke auch, dass ein Musiala nicht so stark ist, gerade wenn wir die Gegner haben, die tief in der eigenen Hälfte stehen, wenn er dann vorne angespielt wird. Klar hat er da auch die Qualität, den Ball anzunehmen und ins Dribbling zu gehen und so. Aber ich sehe ihn auch stärker, wenn er auf die Abwehrreihe drauf zulaufen kann. Ja, fühle ich. Die Wahrscheinlichkeit, dass diese Saison eine titellose Saison wird, ist größer als letztes Jahr. Wir werden sehen, ja. Aus den einfachsten Titel haben wir ja schon verspielt. Der Kader ist nicht gut genug für die Champions League, ausgenommen Kane, Sané, Musiala. Leverkusen spielt konstanter als Dortmund letztes Jahr. Jo, kann man so sehen. Wobei ich das nicht ganz fühle mit dem Kane, Sané und Musiala, das fühle ich nicht ganz. Also ich denke, da sind noch einige andere Spieler, die Champions League Niveau haben. Aber ja, als Gesamtkonstrukt ist es aktuell, ja, solange Kimmich unser Sechser ist, sehe ich das auch so. Nach Ribéry gab es keine Flügelzange mehr in München, die vergleichbar wäre. Bayern ist keine Mannschaft mehr, die nur über Flügel kommt. Mit Kane muss man das Spiel umstellen. Jo, ist ja auch nicht schlimm, ne? Das ist ja, was ich sage. Ist ja nicht, das tun wir ja auch nicht mehr. Also seitdem Tuchel da ist, spielen wir ja nicht mehr über Außen. Oder nicht mehr so viel über Außen. Eigentlich spielen wir gar nicht über Außen. Also wenn du jetzt die Spielweise vergleichst mit Ribéry, da ging ja alles über Außen. Alles. Ja. Guckt euch das Zusammenspiel von Ribéry und Alaba an, Alter. Das war Weltklasse. Oder Lahm und Robben auch. So. Das haben wir ja gar nicht mehr. Ich überlege gerade, wenn Mazraoui spielt, wann hat ein Mazraoui mal einen Coman hinterlaufen, um dann mal eine Flanke zu schlagen? Oder ja, Davies hat das 2-3 Mal getan, tatsächlich. Aber am Anfang, gerade so die ersten Spiele, war halt das Prinzip, habe ich ja auch schon mehrmals gesagt, wir laufen 10 Meter in die Hälfte rein als Außenverteidiger, bleiben dann stehen. Weiter dürfen wir nicht. Spielen den Ball dann entweder über 2 Meter auf dem Leroy Sané, was selbst dann schon zu Fehlpässen gekommen ist beim Davies, oder wir spielen den Ball in die Mitte rein auf dem Kimmich, der da meistens stand. So, das ist, was ein Außenverteidiger bei uns getan hat. So, jetzt die letzten Spiele durfte Jan Davies wenigstens mal durch die Mitte, durfte mal einen Lauf ansetzen, hat er 2-3 Mal geklappt. Aber so wirklich über Außen, hast du mal gesehen, wann Leroy Sané mal auf die Außenlinie geht und eine Flanke schlägt? Ich kann mich nicht an einmal erinnern. Ja, ein King auf der anderen Seite hat das 2-3 Mal getan. Aber wir spielen ja nicht mehr über Außen. Das ist ja nicht mehr unsere Spielweise. War ja schon unter Nagelsmann auch teilweise schon anders. Da hieß es ja auch eher, wir ziehen eher in die Mitte oder machen ein Kombinationsspiel durch die Mitte. Also, das ist ja auch nicht schlimm. Ist ja jetzt nichts Schlimmes. Also ich sehe es nicht als schlimm an. Wenn das dann klappen würde, was es leider irgendwie nicht tut. Ne? Hat mich auch schwer getan und das bei einer Top 3. Armutszeugnis eigentlich. Wild, ne? Sané, Kimmich und Gnabry müssen weg, dann hast du auch wieder eine Mannschaft. Ja, das weiß ich nicht, ob es nur an denen liegt, aber wir brauchen einfach mal wieder, ja, frisches Blut. Mit dem Saragossa sind wir ja schon mal auf einem guten Weg, denke ich. Mal gucken, was da uns noch passiert. Wenn wir einen guten Sechser haben, dann tut sich unsere Abwehr auch nicht mehr so schwer und dann kann vielleicht ganz anders aussehen. Ich würde Palhinha holen. Der scheint zu brennen für Bayern. Jo,
Mit Sicherheit sieht das anders aus dann, gebe ich dir vollkommen recht. Wir müssen im Moment zu viel investieren, um hinten halt sicher zu stehen. Für Bayern war es auch nicht verkehrt, dass Alaba zu Real gegangen ist. Wenn man mit 18 Millionen nicht zufrieden ist, dann bitte gehen. Jo, eben, ganz genau. Ich weiß nicht, Alonso hatte schon eine andere Genialität, finde ich. Ein anderes Verständnis für das Spiel. Ja, da bin ich ja bei dir. Aber ich meine jetzt halt einfach von den Erfolgen her, ja. Es ist ja was anderes, wenn ein super erfolgreicher Spieler da steht und einen anderen super erfolgreichen Spieler was erzählt oder ob er irgendeinen jungen Bub was erzählt. Ja, der da ehrfürchtig hochschaut. So meine ich das. Ja, Alonso ist ja jetzt auch noch nicht der uralte Knochen, Alter. So, beim Jupp kam ja noch dazu, Jupp war ein super erfolgreicher Fußballer, war dann auch schon ein alter Mann, da hat man sowieso Respekt vor, ja. All das, was Nagelsmann nicht war, zum Beispiel. Nur ich finde halt, man kann nicht vergleichen, wie ein Alonso ist, wenn da so eine Mannschaft wie Leverkusen ist, die sehr jung ist oder viele junge Spieler hat, viele Spieler, die auch noch nicht viel erreicht haben, dass die natürlich dann ganz anders zu einem Alonso aufblicken, als wenn da ein Neuer, ein Müller oder ein Kimmich steht, ja, die in ihrer Karriere auch alles gewonnen haben. So, weißt du? Das war eigentlich nur, was ich sagen wollte. Tuchel macht zu wenig aus den Spielern, die da sind und bringt mir zu wenig die Jugend ins Spiel. So wird kein Druck auf die Stammspieler getätigt. Ja, bin ich bei dir. Nagelsmann hatte halt nicht das Standing, da hätte er Unterstützung von oben gebraucht. Ja. Aber die haben sich ja sogar vor die Presse weggedrückt. Ja, ganz genau. Habe ich ja auch damals gesagt. Na, ist halt leider so. Kai, welcher Spieler wären deiner Meinung nach bei Real Madrid oder Manchester United Stammspieler? Und du denkst, beide Teams haben gute Trainer? Deine Antwort zeigt das Problem des FCB. Was? Welche Spieler wären deiner Meinung nach bei Real Madrid oder Manchester United Stammspieler? Von unseren jetzigen oder was? Keine Ahnung. Ist mir auch bewusst, wer bei Manchester United oder Real Madrid Stammspieler wäre. Beide Teams gute Trainer haben, kann ich dir auch nicht sagen. Ancelotti ist mit Sicherheit ein guter Trainer. Hat man aber auch gesehen, kam bei uns halt auch gar nicht klar. Ja. Und Ten Hag, I don't know, war ein sehr guter Trainer bei uns in der zweiten Mannschaft. Hat man auch da nicht die Eier gehabt zu sagen, komm, bleibt man noch so lange hier, bis oben die Stelle frei wird und wir ziehen nicht hoch. So, das haben wir ja auch nicht. Das haben wir schon mal mit Scholl nicht gehabt. Da tun wir uns halt auch schwer. Schon auch auffällig, seit Neppe nicht mehr direkt in die Transfers involviert ist, wird kaum noch was geleakt. Chamber dabei Böses denkt. Ja, wie gesagt, das werden wir ja sehen jetzt, ne? Bei den nächsten Transfers. Ob uns das wieder so ist wie beim Saragossa oder nicht. Und wenn dem so ist, ja, dann muss sie ihn halt auch wegfeuern, Alter. So. Wenn das nachweislich so ist, dass der Infos weitergegeben hat, dann ist er auch nicht tragbar und dann muss sie ihn kündigen. Punkt. Früher ging echt alles über außen, dass Spieler die Flügel hinterlaufen wie eins Alaba. Lahm oder Rafinha sieht man ja gar nicht mehr leider. Nee, das ist nicht mehr unsere Spielweise. Wir haben überhaupt kein Zusammenspiel, weder außen noch innen. Na, innen kommt so ein bisschen langsam. Aber wirklich nur so minimal. Ja, wir können festhalten, wir haben einen minimalen Fortschritt im Zusammenspiel Sané und Kane und vielleicht auch Musiala, Sané, Kane. Und was mit den ersten Spielen vergleicht, ist da zum Ende hin schon ein bisschen Zusammenspiel gewesen. Aber von wirklich gutem Zusammenspiel, nee, sind wir leider Welten entfernt aktuell. Leimer hinterläuft öfter, aber da wird meist nichts draus. Ja. Leimer ist aber auch eine sind wir wieder beim Thema so, was Tuchel ja auch immer erzählt und predigt, so in seinen Pressekonferenzen. Man muss die Spieler da aufstellen, wo sie am besten sind. Und dann versteht man diese Aufstellung nicht. Ja, Leimer kann einen rechten Verteidiger spielen, hat er gezeigt. Aber wirklich gut ist das nicht. Ja, und er wäre so viel besser, wenn du ihn auf die 8 stellen würdest. Anstatt dahin. Also er könnte einfach mit Kimmich die Position tauschen. Ich glaube, das würde uns schon helfen. Flanken verboten.
Hast du vollkommen recht, wenn es deine Argumentation betrifft, Robbery oder Sané Davis, musst du lachen, wo du erwähnt hast, 10 Kilometer in der Hälfte und dann auf den Ball stehen. Spiel künstlich langsam an. Ja, aber es sieht ja so aus, als wenn die nichts anderes mehr dürften halt, ne? Traurig, aber es sieht so aus. Also Sané würde ich jetzt mal da lassen, da scheint sich etwas zwischen Kane und ihm zu entwickeln. Ja, das sehe ich auch so. Die Frage ist, würde Alonso dann auch Dreierkette bei Bayern spielen, dann würde er nach 2 Wochen fliegen. Also unter Nagelsmann war die Dreierkette doch supi eigentlich dann. Also es war auf jeden Fall attraktiver Fußball. Irgendwann durfte er dann in der Dreierkette spielen, durfte er am Anfang ja nicht. Waren ja alle Spieler dagegen. Ja, natürlich hat es Alonso in Leverkusen viel einfacher als in München. Sag ich ja gerade nochmal, allein hast du die Spieler, von den Spielern her, aber natürlich auch von allem her. Also ich meine, guck mal, wir haben es an Trainern gesehen, wie Carlo Ancelotti und so weiter. Ja, die München 0 klar kamen. Also München ist jetzt nicht so einfach. Weil du halt ganz, ganz viele Leute hast, die auch eine Meinung haben und mitreden und was weiß ich was alles. Ich finde es irgendwie aber trotzdem leider komisch, dass man nicht irgendwo in der eigenen Jugend einen Spieler sich formen kann, welcher die Sechserposition ausfüllen kann und somit viel Geld sparen könnte. Wieso haben wir doch mit dem Pavlovic? Finde ich komisch. Weil du hast halt nicht den Trainer, der sich das zutraut, den Spieler da aufzustellen. Ist doch nicht so, dass wir das nicht haben. Versteht jemand, was für mögliche Gegner wir bekommen können in der neuen Champions League Gruppenphase? Es gibt ja keine Gruppenphase mehr. Eigentlich ist das ganz einfach, oder? Es gibt 4 Töpfe, so wie ich das verstanden habe. In einem Topf sind die Meister der stärksten Ligen. Warte. Und aus jedem Topf kriegst du 2 Gegner. Champions League 2024 Auslosung. Und dabei soll es so sein, dass du nicht gegen denselben aus deinem Land spielen kannst. Also die fallen schon mal raus. So hatte ich das verstanden. Wir hatten doch letztes Mal so einen vernünftigen Artikel zu, aber frag mich mal, wo der war, ey. Da stand das doch genau erklärt, wie die Auslosung ist. So, wann findet die Qualifikation statt? Bla bla bla. Steht leider auch nichts dazu. Ja, aber irgendwie so habe ich das in Erinnerung. Bin sehr gespannt auf dieses Format, Alter. Damit warm werde, weiß ich auch noch nicht. Genau, ja. Ach nee, das ist von der letzten Saison noch, ne? Ja. Aber so habe ich das verstanden gehabt. Ganz wild. Ich mache mal 25 Auslosungen. Alle Infos hier. Also, steht hier, Format. Wie kommen die Teams in die K.O.-Phase? Bla bla bla. Na, steht auch nicht, wie die ausgelost werden. Ja, wild, kann ich dir auch nicht genau sagen. Mansfield, Dude. Vielen lieben Dank. Leimer ist ein guter Ergänzungsspieler, nicht mehr und nicht weniger. Eieiei, da muss ich dir leider vollkommen widersprechen. Ey.
Ich könnte mir den Leimer schon vorstellen, dass er mehr ist. Hat er in Leipzig gezeigt. Problem ist halt, er durfte es bisher noch nicht zeigen. Ja. Ich würde den Leimer gerne mal 5, 6, 7, 8, 9, 10 Spieler am Stück mal in der zentralen Position sehen. Dann können wir das gerne beurteilen. Ob er nur ein Ergänzungsspieler ist oder mehr. Also ich glaube, ein Leimer kann viel, viel mehr für eine Mannschaft sein. Aber dafür muss er natürlich auch Verantwortung übernehmen dürfen. Was er aktuell nicht darf. Ja, wie die abläuft, ist ganz einfach, die neue Champions League. Das ist eigentlich ganz easy. Warte, kann ich dir auch gerne einblenden. Ich nur mal... Also wie die läuft, ist klar. Das kriegen wir hin, pass auf. So. Fangen wir oben an, warte. Also, die wichtigste Neuerung, die von ÖFA exekutiv beantragt wurden, betrifft den Wegfall der derzeitigen Gruppenphase mit 32 Teilnehmern. Aktuell werden die Mannschaften zu Beginn der Champions League-Saison in 8 Vierergruppen aufgeteilt. Ab der Saison 2025 wird es eine Ligaphase geben, in der alle 36 teilnehmenden Clubs vertreten sind. Dadurch erhalten 4 weitere Vereine die Chance, sich Im neuen Format werden die Teams in der neuen Ligaphase 8 Spiele absolvieren. Sie werden nicht wie bisher zweimal auf jeden der 3 Gegner treffen, zu Hause und auswärts, sondern Partien gegen 8 unterschiedliche Clubs austragen. Jeder Verein wird 4 Heim- sowie 4 Auswärtsspiele haben. Um die verschiedenen Gegner zu ermitteln, werden die Teams zunächst... Ach, guck mal, hier steht's doch. Um die verschiedenen Gegner zu ermitteln, werden die Teams zunächst in 4 verschiedene Lostöpfe eingeteilt. Jedes Team trifft anschließend auf 2 Mannschaften aus jedem Topf, wobei pro Topf ein Spiel zu Hause und 1 auswärts ausgetragen wird. Damit müssen sich die Clubs gegen ein größeres Spektrum an Gegnern beweisen, was schon mal ziemlich cool ist, ne? Also, dass wir dann nicht nur 3 Gegner haben, sondern 7 Gegner. Finde ich sehr gut. Einfach ein bisschen, ja, wie es hier steht, ne? Größeres Spektrum. Das ist sehr geil. Die Champions, wie die Plätze vergeben, ist Wurst hier. Die Ergebnisse aller Spiele entscheiden über den Tabellenstand in der neuen Liga. Wie immer gibt es 3 Punkte für einen Sieg und einen Zähler für ein Unentschieden. Während sich die besten 8 Mannschaften, also die ersten 8 dann in der Tabelle, direkt für das Achtelfinale qualifizieren, bestreiten die Teams auf den Tabellenplätzen 9 bis 24 eine Play-Off-Runde mit Hin- und Rückspiel, um ins Achtelfinale einzuziehen. Für die Mannschaften ab Platz 25 ist die Europapokalsaison beendet. Sie spielen auch nicht in der UEFA Europa League. Im neuen Format, in dem alle Teams in einer einzigen Liga platziert werden, geht es somit bis zum letzten Spieltag der Ligaphase für jedes Team noch um viel. In der K.O.-Phase sind Mannschaften auf den Plätzen 9 bis 16 bei der Playoff-Auslosung gesetzt und treffen auf die Teams der Plätze 17 bis 24. Außerdem haben sie in den Rückspielen Heimrecht. Die 8 Mannschaften, die sich in den Playoffs durchsetzen, vervollständigen das Achtelfinale. Also heißt, ja, 9 bis 16 spielt gegen 17 bis 24. Und die Plätze 9 bis 16 haben im zweiten Spiel Heimrecht. Die spielen dann gegeneinander Hin- und Rückspiel. Und wer da weiterkommt, kommt dann mit ins Achtelfinale. Durchsätze vorstellen das Achtelfinale, indem sie dann gegen einen der 8 direkt qualifizierten Clubs gelost werden, die bei der Achtelfinalauslosung gesetzt sind. Ja, also die ersten 8 aus der Tabelle sind gesetzt und bekommen dann aus diesen Playoffs die anderen, die 8, die da weiterkommen, zugelost. Um die Verbindung zwischen der Ligaphase und der K.O.-Phase zu stärken und mehr sportlichen Ansport in der Ligaphase zu bieten, hängen die Paarungen der K.O.-Phase auch zum Teil von der Platzierung in der Ligaphase ab. Eine Auslosung wird zudem den Weg der Teams ins Finale festlegen. Ab dem Achtelfinale wird der Wettbewerb in der bekannten Art bis zum Finale hin fortgeführt, das an einem von der UEFA ausgewählten neutralen Ort ausgetragen wird. Alle Spiele, abgesehen vom Finale, werden weiterhin unter der Woche ausgetragen, da anerkannt wird, wie wichtig die nationalen Wettbewerbe in ganz Europa sind. Das Endspiel wird weiterhin an einem Samstag stattfinden. Ja. So ist der Modus. Ganz einfach eigentlich. Bam, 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 bam.
Ja, kein Problem, Tauki. Wer soll meiner Meinung nach gehen im Sommer? Ja, das haben wir ja vorhin schon gehabt. Wenn ich nicht aufs Lastenrad packen würde. Die übrigen Verdächtigen, die ich seit 2 Jahren bei uns sehe. Die anderen haben noch Playoffs. Ja, eigentlich ist es also besser, wenn du 9. bis 16. wirst, weil du 2 Spiele mehr hast und dadurch nochmal einmal mehr Zuschauereinnahmen. Ja, ist wahrscheinlich besser wie Platz 1 bis 8. Sei denn, Platz 1 bis 8 bekommt dementsprechend höhere Prämien wie dann. Ja. Aber ja, wenn du 9. bis 25. wirst, hast du nochmal 2 Spiele mehr wie die ersten 8. Findest du doch, er spielt alles, was er gesagt bekommt. Doch könnte auch mal sich positionieren, so wie ein Kimmich sich als Sechser sieht. Ah ja. Wie soll das funktionieren? Ein Leimer sieht doch auch, dass ein Kimmich immer spielt, Alter. Der ist doch nicht doof. Dass der immer, egal wie schlecht er ist. Soll ein Leimer dann sagen, ich will jetzt hier den Sechser spielen? Also. Das klappt doch nicht. Vor allen Dingen, du darfst ja auch nicht vergessen, ein Leimer ist jetzt auch noch keine 2 Jahre da oder sowas. Ja, also. Lass ein Conny doch mal ein bisschen da sein. Leverkusen wird hoffentlich einbrechen. Das glaube ich nicht. Die ersten 8 kommen weiter, die anderen machen noch ein Playoff. Ja, genau. Wer Football Manager spielt, kennt das neue System schon. Ja, ich bin da gespannt, ob ich dieser Liga-Tabelle tue ich mich halt schwer, so, weißt du? Also ich hätte mich einfacher damit getan, wenn man gesagt hätte, es gibt 4 Achtergruppen und man spielt nur ein Spiel gegen jeden Gegner. So, weißt du, dann hätte ich für mich jetzt persönlich, ja, gegen die 7 spiele ich, mit denen stehe ich in einer Tabelle und messe mich und nicht ich bin jetzt nur Dritter oder ich bin jetzt nur Vierter, weil eine Mannschaft, die gegen ganz andere Gegner spielt, vor mir in der Tabelle steht. Den Punkt raff ich nicht, der geht in meinen Kopf noch nicht rein. Werden wir mal sehen, wie es dann ist, wenn es soweit ist. Weißt du? Mal gucken. Klingt interessant, bin gespannt. Ist das nicht eine Art Vorläufer der angedachten Super League? Was hältst du eigentlich davon? Nee, es ist kein Vorläufer der Super League. Weil dann wären ja nicht so viele, was heißt so viele schwächere Mannschaften sind da ja auch nicht mehr drin. Aber eine Super League wären ja wahrscheinlich nur ein elitärer Kreis von, wären es 16 Mannschaften? I don't know, vielleicht sogar weniger. Ich weiß es nicht. Wäre halt schwer. Aber da wäre ja dann wirklich nur die Creme de la Creme drinne. Ja. Das ist einfach jetzt geschuldet, dass es 4 Mannschaften mehr gibt, oder was es sind, 4 Startplätze mehr, oder was. Dadurch mehr Spiele und mit diesem Ligasystem meint man wahrscheinlich, dass es interessanter ist, weil natürlich es wird ja trotzdem so sein, dass du als FC Bayern oder als Real Madrid oder als Spitzenmannschaft wirst du ja trotzdem erstmal gegen Low-Bobs spielen, in Anführungsstrichen. Ja, weil du hast ja trotzdem noch 4 Lostöpfe, das sind gesetzte Mannschaften. Ja, du wirst einen starken Gegner kriegen, halt aus demselben Lostopf, den du bist jetzt, wenn du in Lostopf 1 bist, weil dann werden die Gegner ja trotzdem schwächer. Ja, aber damit das sieht dann schöner aus, du guckst auf eine Liga-Tabelle mit vielen Mannschaften und da stehen alle Top-Teams drinne und du guckst nicht auf eine Tabelle, wo dann irgendwie 2 Top-Teams sind, die safe weiter sind und der Rest uninteressant. Ich glaube, es ist einfach gedacht, dass es nochmal ein bisschen interessanter ist, so zum Ansehen wahrscheinlich, keine Ahnung. Was ich von der Europa League halten würde, ich halte da gar nichts von. Oder Super League. Gar nichts, interessiert mich nicht. Fühle ich nicht. Keine Ahnung, da müsstest du ja, wenn man eine Super League nachdenkst. Also erstmal würde ich das nicht fühlen, wenn er, so wie es da war, dass manche Vereine sagen, yo, wir machen jetzt eine Super League, bla, Sülz. Wie qualifizierst du dich dafür? Weil du der FC Barcelona bist, weil du der FC Bayern bist, weil du Real Madrid bist? Wow, was ist das für eine Qualifikation, Alter?
Also wir reden ja immer noch über Sport, wir reden immer noch über Leistungssport und guck mal, so eine Super League, wie die Vereine das damals wollten, ist ja genau das, was wir gerade beim FC Bayern kritisieren. Ja, wir kritisieren, dass da nur Spieler auf dem Feld stehen, die ein Standing haben und keine Leistung mehr bringen. So, das wäre eine Super League genau dasselbe. Du hättest keine sportliche Qualifikation, du bist da drinne, weil du früher Erfolge hattest, ein großer Verein bist, deswegen bist du da drin. So. Wo ist der Sinn, Alter? Ja, und wie schnell wird es langweilig, wenn du immer gegen dieselben Mannschaften spielst? Ja, du spielst dann zwar immer gegen Barca, Real, was weiß ich, Manchester, Inter Mailand, was weiß ich, bla. So, aber es ist ja dann auch nichts Besonderes mehr. Wenn du das Jahr für Jahr hast und immer gegen dieselben Mannschaften spielst, ist es da auch nichts Besonderes mehr. Und erst recht nicht, da die Mannschaften sich ja nicht sportlich qualifizieren müssen. Das heißt ja dann nicht, wow, ich spiele jetzt aber gegen starkes Inter Mailand, die haben ja so eine super starke Saison gespielt. Nee, es heißt dann, du spielst gegen Inter Mailand und wenn die gerade in ihrer Liga gegen Abstieg spielen würden, wen interessiert's, Alter? Ja, also. Nee, gar nicht meins. Ja, Alter, ist doch gut, ey. Nee, wäre nicht meins. Ja, wie gesagt, wir reden immer noch über Leistungssport und ja, für mich ist Fußball in Deutschland auch Fußball in Deutschland. Ja, na klar ist Champions League, oder warum ist Champions League für uns so wichtig? Jetzt mal aus meiner Sicht. Champions League ist wichtig, weil wir in 11 Jahren immer Meister geworden sind. Weil da kein Kitzel mehr ist. Ja? Du wirst Meister, klar, du freust dich, aber du freust dich ja nicht so, als wie, keine Ahnung, 2002, wo du in Hamburg Meister wirst. Ja, da bist du nicht jedes Jahr Meister geworden, es war eine super spannende Meisterschaft, du bist steil gegangen. So, und das Gefühl hast du halt auch in der Champions League. Weil in der Champions League bist du nicht die Mannschaft, die immer Favorit ist. Ja, du gehörst mit zum Favoritenkreis, logisch, und freust dich dann tierisch, wenn du alle, was weiß ich, 5 bis 10 Jahre oder lass es auch mal 15 sein, wie auch immer, die Champions League gewinnst. Ja, da freust du dich, da gehst du steil, da kriegst du Ekstase. So, das ist das Ding. Ja, deswegen ist für uns Bayern-Fans die Champions League gerade so wichtig. Wenn wir in der Liga, so wie wir es dieses Jahr haben, ja, wenn wir in der Liga immer diese Konkurrenz hätten, egal ob das jetzt Leverkusen, Dortmund, Leipzig, das sei mir dahingestellt, aber wenn du immer diese Konkurrenz hättest, na klar, die Champions League ist schön, du misst dich noch mit anderen Mannschaften außerhalb deines Landes, aber dann hätte das lange nicht diesen Stellenwert, den es gerade für mich als Fan jetzt hat. Ja, ich erfreue mich viel mehr am deutschen Fußball, weil ich da viel mehr dann auch im Thema bin, als wie jetzt Bayern gegen Lazio Rom. So, ja, supi. Würde ich mich viel mehr am Spiel Bayern gegen Leverkusen erfreuen. So, weißt du, wie ich meine? Klar freust du dich, wenn Bayern gegen Manchester United spielt, gegen so einen richtig großen dann, wenn es irgendwann dann mal weit geht und so, logisch. Aber das ist so das Problem. Wenn es immer eine spannende Meisterschaft wäre und nicht ein Selbstläufer für uns, wo wir wissen, ja, wenn wir unsere normale Leistung bringen, werden wir Meister. Es ist scheißegal, was uns passiert. So, weißt du? Wenn das nicht so wäre und es wäre immer ein spannender Meisterschaftskampf, dann hätte die Champions League gar nicht diesen Stellenwert, die sie aktuell hat bei uns. Oder bei mir persönlich. Ich spreche jetzt nur für mich als Fan. Klar ist das immer schön, so, aber für mich hatte zum Beispiel damals ein Landesmeisterpokal einen viel höheren Stellenwert als jetzt die Champions League. Ja, weil das war ein Wettbewerb, da waren nur Meister drin. So. Ja, ich verstehe dieses Argument, ja, das waren dann auch immer obwohl es gar nicht so war beim Landesmeistercup, ja. Ich erinnere mich an Spiele gegen Roter Stern Belgrad und so weiter. Was auch super interessant war, ja. Wo halt nur Meister aus Ligen da drin waren. Ja, die Ligen sind schwächer und so weiter. Ja, keine Ahnung. Aber es war für mich vom Stellenwert her schöner wie so eine Champions League. So, ja, wow, der Tabellenvierte aus Frankreich. Oder kommen da nur 3 rein? Ich weiß es nicht. Ja, was hat der für ein Leistungsniveau? Ist das so viel anders oder was? Ja, oder guck dir Deutschland an. Jetzt nichts gegen Union Berlin, die waren zu Recht in der Champions League. Guck dir das Leistungsniveau an. Ja, was hat das noch damit irgendwie zu tun, dass das die europäische Spitze ist? Und das wird jetzt noch weiter verwässert in der Champions League. Es kommen nochmal 4 Starter dabei. So. Es läuft trotzdem immer alles darauf hinaus. So, die hast die 8 Mannschaften, sag ich jetzt mal,
die immer sehr weit kommen. Ja, du hast immer eine Enttäuschung dabei. Ja, du hast immer vielleicht auch mal 2 Überraschungen dabei. Meistens aber wirklich nur eine, die wirklich weit kommt. So, I don't know. Also für mich ist halt, ja, für mich gehört Fußball Deutschland reicht. Ja, ich brauche keine Super League. Ich finde es interessant, die Club-WM finde ich interessant, dass du dich einfach mal auch mit Mannschaften aus Afrika, aus Amerika und so messen kannst. Das finde ich interessant, ja, das ist ein bisschen mal was anderes. Das finde ich cool. Aber eine aufgeblähte Champions League oder eine Super League, Alter, fühle ich nicht. Also ich finde immer noch, dass so Spiele gegen eine englische Spitzenmannschaft, gegen eine spanische Spitzenmannschaft und so, das muss was Besonderes sein, ja. Und das muss was sein, was man sich sportlich verdient. Ne? Und nicht, ja, du hast ein Standing als dieser Club, deswegen kommt jetzt alle in eine Liga und spielt immer gegeneinander. So, das fühle ich nicht. Das System ist so aufgebaut, dass Bayern, City, Real und so weiter möglichst weit kommen für mehr Einnahmen. Ja, dann logisch. Ja, es ist alles darauf aufgebaut. Aber es ist die ganze Champions League von Anfang an schon. Ja, das ändert jetzt nichts. Es sieht halt auf dem Papier jetzt schöner aus. Du hast eine Liga, wo dann alle großen Vereine, die gute Ergebnisse erzielen, dann oben stehen, schön zusammenstehen, ja, so in einer Ligaform. Und nicht so eine Tabelle mit FC Bayern 12, Manchester 4, Kopenhagen 4, Istanbul 4. So, weißt du, super uninteressant. So kannst du ja die Gruppen durchgehen. Du hast vielleicht mal 1, 2, 3 Gruppen, die ein bisschen spannend sind in der Champions League. Alles andere sind immer klare Dinger. Und in diesem Ligasystem, ja, sieht das dann einfach ein bisschen schöner aus, ja, zum Angucken. Und natürlich, wir haben es ja gerade gesehen, Platz 16 bis 25 ist natürlich auch super interessant. Wer kommt da noch in die Playoffs und so, ne? Das ist natürlich dann noch ein bisschen interessanter, als wenn du so Gruppen Dritter in irgendeiner Vierergruppe wirst. Ne? Also verstehe die Intention schon dahinter und es geht natürlich darum, mehr Geld zu generieren. Wow. Mehr Geld für Spieler. Hey, wir können dann doch in Kimmich 25 Millionen zahlen statt nur 20. Ist doch geil. Ja, das verliert man schnell aus den Augen, wie lange ein Spieler schon da ist und klar, das Standing fehlt ihm natürlich. Doch ein Kimmich Goretzka immer gesetzt. Warum, verstehe ich nicht. Ja, gut, haben wir ja schon gesagt. So eine Liga ist doch okay, in den USA muss man sich ja auch nicht qualifizieren. Ja, das kann ja auch jeder für sich sehen, wie er es möchte. Ist ja nur mein Take, wie ich das sehe persönlich, ne? Dafür würden die sicher nochmal 30 Euro im Monat verlangen. Ich bin gespannt, was die Champions League dann kosten wird. Ja. Und ob sie weiter schön, vielleicht kommt noch ein 4. Anbieter dabei, der auch nochmal gesplittet ist. Neben The Zone, Prime und Telekom und was weiß ich, Alter. Ja, man fragt sich schon, was da noch kommt, da ja Real, Barca, etc. die Gründervereine dieser Idee vor Gericht gegenüber der FIFA, UEFA gewonnen haben und somit steht dem ja nichts mehr im Wege. Ich glaube, da kommt gar nichts. Sag ich dir ganz ehrlich. Ich glaube nicht, dass da was kommt. Ich weiß natürlich, ich kenne das Urteil, logisch, alles gut. Und es ist ja auch richtig, dass die UEFA oder FIFA nicht so ein Alleinstellungsmerkmal hat und sagt, wir sind die Einzigen, die hier irgendwelche Turniere veranstalten dürfen oder sowas. Ja, das fühle ich, logisch. Aber das heißt ja nicht, dass, wenn die Vereine das machen würden, dass die UEFA oder FIFA dann trotzdem sagen muss, ja, wir lassen euch trotzdem in die Champions League. So. Dann sagen die einfach, nö. Und da müsstest du ja echt erstmal, keine Ahnung, 12, 14 Vereine, eher mehr finden, die sagen, yo, wir sind mit dabei. So. Und am besten natürlich aus so vielen europäischen Spitzenländern wie geht. So, wen interessiert das jetzt, wenn sagen wir die ersten 4 aus Spanien, 2 aus Italien, einer aus England, vielleicht 2 aus dem Mittelmaß der Bundesliga, noch irgendwie 2 aus dem Mittelmaß der französischen Liga sagen würden, ja, das sind jetzt die Vereine, wir gründen jetzt eine Super League. So, wen interessiert's? Also mich persönlich würde das gar nicht interessieren. So. Nochmal, allein aus welchen sportlichen Qualifikationen heraus? Es interessiert mich nicht, wenn ich in eine Liga gucke, wo so Mannschaften sich nicht qualifizieren müssen. Das ist nicht mein Ding. Ob das in Amerika gang und gäbe ist, ist mir wurscht. Ja?
Wir reden über Fußball und nicht über Football, Baseball oder Basketball oder sonst irgendeinen Scheiß. So, das muss aber jeder für sich entscheiden. Also mein Ding wäre das nicht. Ja? So. Und wie gesagt, irgendwann muss man halt auch mal sagen, so bis hier und nicht weiter. So, mal ganz davon abgesehen, dass die Fans auf Sturm laufen würden. Ja. So. Also in Deutschland würdest du das nicht durchkriegen, glaube ich. Da musst du echt ein sehr, sehr dickes Fell bekommen. Ja. Und ich denke mir, so die eine oder andere Nation, guck mal nach Frankreich rüber, wenn da irgendwas ist, was die Bevölkerung nicht will, was da los ist. Ja, nee, ich glaube nicht. Kann der gerne Real mit Barca und Juve war, glaube ich, dabei, ne? Ich weiß gar nicht, ob Inter auch. Könnt ihr eine kleine Vierergruppe gründen, können das Super League nennen und können dann da 18 Spiele gegeneinander spielen oder was? Keine Ahnung. Also nee, ich glaube nicht, dass da irgendwas passiert. 64 Vereine in 3 Ligen bei den Männern. In den ersten beiden Ligen, der Star League und der Gold League, spielen jeweils 16 Vereine. In der dritten Liga, der Blue League, sind es 32 Vereine. Ja, aber das heißt ja auch, dass sie auf- und absteigen, oder nicht? Die Super League würde der Premier League den Rang ablaufen, alle nationalen Ligen würden an Wert verlieren, es wäre der Tod für alle nationalen Ligen. Ja, natürlich. Wenn alle Ligen mitziehen würden, du würdest aus jeder starken Liga die ersten 4 rausnehmen. Ja, wäre in meinen Augen Schwachsinn. Ja, ich kenne auch diese früheren Entwürfe, ja. Dann steigt halt der Meister auf aus der jeweiligen Liga und irgendwie aus der Super League steigen welche ab und keine Ahnung. Aber selbst wenn dem so wäre, wenn du das dann mal weiterdenken würdest, würde ja trotzdem die stärkste Liga, sehr wahrscheinlich England, die Liga mit dem meisten Geld, da würde ja nie ein Verein dann absteigen aus der Super League. Das heißt, es würden ja eher Franzosen absteigen, Italiener, Deutsche. Würde ja bedeuten, du hättest dann ja irgendwann trotzdem, nach ein paar Jahren in der Super League, wenn du mit Auf- und Absteigen spielen würdest, wahrscheinlich irgendwann 10 englische Vereine, plus 2 Spanische oder 3 spanische, 2 deutsche, einen französischen. So, darauf wird es ja hinauslaufen. Ja? Wen interessiert's, Alter? Also ich finde es gut, wie es ist. So, du hast nationale Ligen, gerade wir in Deutschland, wir sind doch gesegnet, Alter. Ja. Guckt euch mal an, was für Vereine wir haben. Mit welcher Tradition und guckt euch unsere zweite Liga an, unsere dritte Liga. Wenn man mal über den Tellerrand guckt, was FC Bayern betrifft, ist es doch super interessant in Fußball Deutschland. Ja, in der ersten Liga haben wir viele Vereine, die gerade vielleicht nicht so super interessant sind. Geschuldet aus ein paar Dingen, logisch. Aber es ist doch nicht so, dass man sagen würde, so, wir haben keinen Unterbau oder sowas. Deutschland ist doch super interessant, was Fußball anbelangt. So. Also ich persönlich brauche keine Europa League. Oder Super League oder was weiß ich, was für eine League. So wie es ist, du hast einen Europapokal, der auch schon viel zu aufgebläht und zu verwässert ist. Alles gut, habe ich mich mit arrangiert. Du qualifizierst dich dafür in der nationalen Liga. Alles ist tutti. So, das reicht, mehr muss nicht sein. Und wenn man sieht, kommt da schon so viel Geld bei rum, dass die Schere in der nationalen Liga schon so auseinandergeht. Ja, warum sind wir denn die letzten 11 Jahre Meister? Weil wir die letzten Jahre international immer eine Menge mehr Kohle bekommen wie, keine Ahnung, andere Vereine. Ja. Das Problem, dass es die Stärke der oberen Vereine immer mehr zementiert wegen den großen Einnahmen. Club WM kommt ja auch noch. Ja, na klar. Ist ja gerade, was ich auch sagte. Aber trotzdem siehst du ja, dass es trotzdem andere Vereine schaffen, trotzdem da hineinzustoßen oder vorzustoßen. Und man sieht ja auch, Beispiel Dortmund vor etlichen Jahren, jetzt neueste Beispiel Schalke, die auch jahrelang Champions League gespielt haben. Man sieht auch, wie schnell das nach hinten gehen kann und du wieder auf dem Boden der Tatsachen bist. Ja? Also du musst ja trotzdem schon gut wirtschaften und einen gut aufgebauten Verein und so weiter haben. Ja? Na klar, wenn du das natürlich dann beides hast, wofür den FC Bayern jetzt die letzten 2, 3 Jahre vielleicht auch nicht dazu zählen würde, ja.
sieht man dann ja auch anhand der Ergebnisse in der Liga und so weiter. Aber klar, wenn beides zusammenkommt, so, dann, ja, habe ich ja gerade gesagt, dann ist das, was wir gerade haben, die letzten Jahre in Deutschland. Aber guck dir England an. So. Da hast du auch immer Mannschaften, die überraschen. Ja, du hast aber auch viele Mannschaften, die super viel Kohle haben und irgendwo im Mittelfeld rumdümpeln. Also. So einfach ist das halt alles auch nicht. Ne? Aber irgendwie steigen immer nur 2 auf, glaube ich, also die Finalisten der Liga sozusagen. Stuttgart würde also zum Beispiel in Blue League starten und muss sich über Jahre hochspielen dort für Star. Okay. Ja, wie gesagt, also wenn wir über so 3, 4 Ligen reden würden, wo dann alle Vereine aus Europa gemischt werden oder sowas, weiß ich nicht. Wäre eine Sache, die ich mir vielleicht vorstellen könnte, womit man sich arrangieren könnte irgendwo. Aber nochmal, zwangsläufig wird es ja trotzdem dann darauf hinausführen, wie wir es gerade schon sagten, wenn, dann muss jede Mannschaft in diesem Ligensystem, was dann gibt, mit 1, 2, 3 Ligen, wie auch immer, muss ja dann dasselbe ein hohes Grundeinkommen schon mal haben. So, weißt du? Weil sonst wäre es ja irgendwann so, dass man sagt, und die müssten alle die gleichen Voraussetzungen haben. Ja? Du kannst da nicht sagen, in Deutschland ist 50 plus 1. So, und in England kann ein Staat dahinter stehen und kann in einem Jahr 1 Milliarde in die Mannschaft pumpen. So. Weil dann wird es darauf hinauslaufen, dass du nach 2, 3 Jahren, wie ich gerade schon sagte, in der ersten Liga 10 englische Teams hättest. Ja? Plus Barca und Real, die sich verschulden können, so wie sie wollen. Das interessiert da in dem Land keinen. So, du müsstest ja dann auch in jedem Land für alle Vereine die gleichen Voraussetzungen schaffen. So, und solange das nicht gegeben wäre, wäre es ja auch kein faires Ligensystem, Alter. So. Was willst du mit einer deutschen Mannschaft, die 50 plus 1 hat, was soll so eine Mannschaft gegen irgendeinen englischen Club, der, was weiß ich, ist, wo einer reinkommt und sagt, ja, ich bin jetzt hier, ich kaufe den Club, ich investiere mal 2 Milliarden hier, lass uns mal Gas geben. So. Kannst du halt nicht bringen, Alter. Wie willst du das? Nee. Ja, kann es nachvollziehen und fühle das auch so, wie du es erwähnst. Doch die Liga ist schon etwas langweilig geworden. Hoffe, dass mit Leverkusen dieses Jahr eine Eintagsfliege. Ja gut, aber nochmal, dass die Liga teilweise so langweilig war die letzten Jahre, lag aber auch nicht am FC Bayern. Ja? Das müssen wir halt auch mal ganz klar sagen. Wir haben die letzten Jahre genug, nicht nur das letzte Jahr, aber auch die Jahre davor haben wir genug Möglichkeiten angeboten, dass eine Mannschaft, die einigermaßen solides Niveau hat, Meister werden kann. Ja? Dass dann so die Dortmunder durch die Reihe das Flattern kriegen, dass Leverkusen, die auch schon mal eine starke Hinrunde gespielt haben, dann in der Rückrunde komplett wegbrechen. So, da kann der FC Bayern ja nichts für. Ja. So, da müssen die Vereine sich mal in die eigene Nase fassen, ne? Also ganz ehrlich. Wir haben genug Möglichkeiten die letzten Jahre geboten. So. Es ist nicht so, dass wir super stark und durchmarschiert sind. So, klar haben wir solche Jahre auch gehabt, logisch. Aber wären jetzt alle Jahre so, würde ich sagen, ja, alles klar. Kannst du abschalten oder geh in eine extra Liga rein als FC Bayern, weißt du? Aber das war ja nicht der Fall. So, die anderen Mannschaften waren einfach zu dumm, Alter. Oder wollten es nicht, oder keine Ahnung. Roter Stern, VS Aumann und Augenthaler, geil, oder? Kann mich auch noch dran erinnern. Super League wird sehr international sein. Saudis werden auch dabei sein. Ja, jeder, der Geld hat, ne? Die neue Champions League Liga garantiert offensichtlich, dass die großen Mannschaften sich durchsetzen werden. Aber das tun sie ja jetzt schon, Chico. Oder? Ja, nehmen wir jetzt mal Manchester United. Gut, die würden sich aber auch in diesem anderen System nicht durchsetzen. Also, geh die Champions League der letzten Jahre durch, guck dir das Viertelfinale an. Ja. Siehst du doch allein am FC Bayern. Ja, ist es noch mal ein bisschen klarer, weil du dann, wie es ja da stand, du bist dann gesetzt, ne, als die ersten 8. Dann wird es so sein, 4 auf der Seite, 4 auf der Seite, dass sie erst im Halbfinale sehr wahrscheinlich oder im Viertelfinale aufeinandertreffen können. So, logisch. Ja, wie es in so einem Turnierbaum halt auch der Fall ist.
Ja, dass du halt nicht mehr sagst, oh ja, jetzt ist Auslosung und keine Ahnung, wie jetzt Achtelfinale, der FC Bayern hätte jetzt gegen Real Madrid spielen können. So, das wirst du dann nicht mehr haben. Ne, das kann dann erst im Halbfinale oder Viertelfinale passieren. So. Ja, wow. Ist halt alles ein bisschen traurig, die Entwicklung. Problem halt, dass man Bayern gegen Real jedes Jahr sehen würde, wie sonst eventuell alle 4 Jahre. Nimmt halt das Besondere meiner Meinung nach aus der Partien, als wenn es jedes Jahr das gleiche. Ja, bin ich bei dir. Sehe ich ganz genauso. Für mich ist im Thema Meisterschaft Stichtag Samstag, 10. Februar. Leverkusen empfängt Bayern. Wer dieses Spiel gewinnt, steht am Ende auch ganz oben. Hoffen wir auf unsere Lebensversicherung Harry Kane. Nee, ich will das nicht an einem Spiel festmachen. Aber war das nicht das Urteil? Ich dachte, genau darum ging es. Es ging darum, ob es ein Konkurrenzprodukt geben darf, im Gegensatz zu FIFA. Darum ging es. Oder zu UEFA. So, darum ging es. Ob die UEFA der einzige Verband ist, der irgendeinen fußballerischen Wettbewerb veranstalten darf. So. Und nein, ist sie nicht. Also es könnte es jetzt eine Firma gründen als, was weiß ich, europäischer Clubfußball.de, wie auch immer, und sagst, ich veranstalte jetzt einen europäischen Wettbewerb oder ich veranstalte jetzt eine europäische Liga und hol den Verein dabei, weil ich den und die Kohle gebe, dann kommen die da hin. Ja, aber dann kann natürlich die UEFA sagen, aber pass mal auf, du nimmst da an der Liga teil, wir wollen dich in unserer Liga nicht mehr haben. So. Also das Urteil ist war nur dafür da, dass man jetzt sagen kann, ja, oder die UEFA hat nicht das Recht, als alleiniger Herrscher da zu sein und zu sagen, wir sind hier die Fußballdinger veranstalten. Ja, vielleicht kommt irgendwann einer, oder vielleicht wird das irgendwann umgesetzt, es kommt irgendein saudischer Ölprinz und sagt, ich mache jetzt hier eine Liga und da hole ich jetzt die und die Mannschaften rein, denen gebe ich so viel Geld, das schießt sie damit zu. Ja, kann passieren. Ja. Aber es wird nicht so sein, dass die großen Vereine alle in eine Liga gehen. Also, nee, das glaube ich nicht. Aber ja, vielleicht kommt irgendeine Konkurrenzdingen, wo dann irgendwelche zweiklassigen Vereine da drin sind oder so. Keine Ahnung. Bin auch kein Befürworter dieser Idee und hoffe, dass das nicht kommt. Ja. Wird man sehen, was die Zukunft bringt, ne? Ich will doch keine Liga mitmachen. Stell dir mal vor, Bayern geht hoch. Und dann zum Beispiel Leverkusen und dann steigt Leverkusen wieder ab. Und dann sagt die Liga, wow, hallo, komm wieder her. Wer ist für dich EM-Favorit? Keine Ahnung. Bin ich voll nicht drin im Nationalmannschaftsfußball. Kann ich dir gar nicht sagen. Ich weiß nicht, wer gerade eine starke Nationalmannschaft hat. Ich weiß, dass wir keine starke Nationalmannschaft haben. Auf dem Papier schon haben wir eine starke Nationalmannschaft, wenn man sich das Spielerpotenzial so anguckt. Aber wir haben gerade so in der Nationalmannschaft so ein bisschen ähnliche Probleme wie beim FC Bayern, nur dass in der Nationalmannschaft auch die Ergebnisse nicht stimmen. Die bei uns stimmen. Besser als unsere heimische thailändische Liga. Da seid ihr Deutschland gesegnet. Ja, wir sind ja auch. Ich weiß nicht, welchen Stellenwert Fußball in Thailand hat. Ja, im Heidenheim und Freiburg. Ja, was gibt's denn gegen Freiburg zu sagen, Alter? Wer will aber in der ersten Bundesliga schon Hoffenheim gegen Augsburg schauen? Die Fans von Augsburg und Hoffenheim. Ja. Du siehst aber auch, trotz der vielen Gelder sind Vereine wie Juve oder Barcelona etc. am Arsch. Darum wollen sie diese Super League. Ja, Barca auf jeden Fall, ne? Und Juve, ja, ist auch ziemlich heikel, ne? Nee. Wie gesagt, das wäre ja ein eigenständiger Wettbewerb, wo Mannschaften sich zusammentun und da spielen würden. Das wäre ja kein Ligensystem oder irgendwas, wo du dich qualifizieren musst. Ne? Und ja, das können die doch gerne machen. Keine Ahnung, also mich würde es halt nicht interessieren.
Schalke ist Vize der zweiten Liga. Minus 4 Torverhältnis. Würde mich nicht wundern, wenn die gleich nochmal absteigen. Ja, die packen das schon. Die packen das schon. Maximilian, Grüße, frohes Neues. Die Bayern-Doku gesehen? Ja, habe ich gesehen natürlich. Fand ich ganz gut, ja. Hat schöne, nette Erinnerungen hervorgebracht. Hat auch ein, zwei kleine Sachen, die man so nicht auf dem Schirm hatte. War schon ganz cool. Hoffentlich bekommt Stanisic bei Bayer auch mehr Einsatzzeit bald, wenn die ganzen Afrika- und Asia-Jungs unterwegs sind. Bei Wanner läuft die Leihe ja ganz gut und bei Ibra auch einigermaßen. Ja, bei Wanner läuft ganz gut. Bei Stani, ja, keine Ahnung. Ich glaube, es spielt keine Rolle, wie er sich bei Bayer entwickelt. Ich glaube, er wird unter Tuchel einfach keine Spielzeit bekommen. Wie stehst du zu der Thematik 50+1? Ja, das ist eine gute Frage. Gibt halt Pro und Contra für beide Seiten, wa? Also ich fühle das schon, dass man in Deutschland sagt 50+1. Auf der anderen Seite, jetzt aus Bayern-Sicht, wäre es natürlich schön, wenn es nicht mehr 50+1 gäbe, weil wir dann sehr wahrscheinlich national mehr Konkurrenz bekommen würden. Und am Ende des Tages müsste ja jeder Verein für sich selber entscheiden, so, was er machen möchte. Ja. Es wäre ja schön, wenn jeder Verein für sich entscheiden könnte, ja, bei uns wird in unserer Satzung, in unser Vereins, was auch immer, keine Ahnung, wie man das rechtlich macht, ist 50+1 verankert. Punkt. Es gibt keinen anderen Weg. Ja. Oder es können Vereine für sich entscheiden, yo, wir lassen Investoren rein oder wir können den Verein verkaufen, etc., was weiß ich. Weiß nicht, wie das in England gehandhabt wird. Aber das muss ja dann jeder Verein für sich entscheiden. Ja, ich kann mir sehr gut vorstellen, bei gewissen Vereinen, wenn da ein Investor einsteigen würde, so wie es in England der Fall ist, würde denen die Fanbase auch wegbrechen. Auf der anderen Seite würde wahrscheinlich eine neue Fanbase aufgebaut werden, weil Erfolg zieht Fans an. Ja. Keine Ahnung, am Ende muss das jeder für sich wissen, glaube ich so, ne? Wie gesagt, für die Konkurrenz national wäre es wahrscheinlich gut für uns. Ich würde das bei unserem Club auch natürlich niemals haben wollen. Also ich möchte nicht in unserem Club irgendwie einen saudi-arabischen Prinzen dahinter stehen haben oder sowas. Wobei man fairerweise sagen muss, wir haben Anteile, ich glaube Adidas knapp 10%, Allianz oder wir haben ja auch schon 3 Anteilseigner bei uns im Verein, der irgendwelche Anteile hält. Ja, also muss man halt auch immer alles sehen. Wir haben zu viele gleiche Spielertypen in der Nationalmannschaft und andere fehlen fast komplett. Wir haben zum Beispiel ohne Ende offensive Mittelfeldspieler, keine brauchbaren Außenverteidiger und so weiter. Ja, aber warum denn nicht? Weil wir da auch wieder beim selben Thema sind wie beim FC Bayern. Dass keiner die Eier hat, mal Spieler einzuladen, um die dann auch mal zu pushen und die dann mal zu entwickeln. Alter. Ja, eine Nationalmannschaft entwickeln ist ein bisschen schwierig. Ja, gebe ich euch recht. Aber es wäre doch schön, wenn man Günther zum Beispiel. Ja, ist jetzt kein Weltklasse-Außenverteidiger, er hat aber mit Sicherheit das Herz am rechten Fleck und mit Sicherheit wird er 110% geben, oder hat er ja, ist ja auch Nationalspieler oder war Nationalspieler, wie auch immer. Aber man setzt halt dann auch nicht auf die. Man holt die dann rein, man gibt die dann ein Freundschaftsspiel und dann sind die als Ergänzung da. Es spielen immer auch da die gleichen etablierten Pisskörper, Alter. So, auch da nimmt man dann lieber einen Kimmich, setzt den nach rechts, obwohl er da keinen Bock hat, oder nimmt da den Spieler, setzt den dahin, obwohl er da gar nicht die beste Leistung bringen kann. Nur um da immer die gleichen Kackgesichter zu haben. Na, auch da ist kein Bundestrainer, der die Eier da mal hat und sagt, ich mache jetzt hier einen Cut, das sind die Jungs, die nehme ich rein. Ja, dann holen wir mal 2 Jahre keinen Titel oder gewinnen keine Spiele. Tun wir gerade übrigens auch nicht seit 4 Jahren oder seit 8 Jahren. Also, wen interessiert's, Alter? Aber du hättest da auch mal wieder Spieler, die sich freuen, die heiß sind, die geil sind, die ist Nationalmannschaft, da brenne ich, da reiße ich mir den Arsch auf.
Nein, in der Nationalmannschaft hast du die gleichen satten Wichser wie in den ganzen Vereinen, die keinen Bock haben, Alter. Ob die Nationalspieler sind, interessiert die doch nicht. Die fahren dahin, die spulen ihr Standardprogramm ab, bumm, fertig. Ja. So, und dann wundert man sich als deutsche Fußballnation, dass keine Sau mehr diese Spiele guckt. So, du verlierst im eigenen Land, Alter. Guckt euch die Gegner an, gegen die wir verloren haben. Hallo? Was ist los? Ja, da müssen mal wieder Spieler hin, die stolz sind, die sich freuen für die deutsche Nationalmannschaft, die sich freuen, für ihr Land zu spielen. So, das Gefühl hast du doch gar nicht mehr. Das ist dasselbe, wie du bei uns das Gefühl hast, bei vielen Spielern, dass sie für den FC Bayern spielen. Die spielen, um Geld zu verdienen, ja, und gut ist. So. Und dasselbe Gefühl habe ich in der Nationalmannschaft vor etlichen Jahren gehabt und seitdem habe ich den Mist nicht mehr geguckt. So. Was soll ich mir das angucken? Ja, da sollten halt auch Highlights sein. Man sollte sich freuen, ein Nationalmannschaftsspiel zu sehen. Ja, und wenn man dann eins guckt, dann sollten da Spieler auf dem Platz stehen, die sich für deine Fußballnation, wo dann echt mal so, wo ein Dortmunder und ein Bayerner und ein Schalker zusammenhocken, ja, zusammen feiern und sich freuen, zusammen Fußball zu gucken, weil da Spieler aus allen Vereinen sind und sich daran erfreuen, dass da Spieler auf dem Platz sind, die rennen, die machen, die tun und sich den Arsch aufreißen. Und das alles gibt es nicht mehr. Also für mich persönlich gab es das nicht. Und deswegen habe ich deutsche Nationalmannschaft seit Ewigkeit nicht mehr geguckt. Ich habe es dann einmal versucht noch unterm Nagelsmann. Hör mir auf, Alter. Auch da ist 2 und 2 sind 4, Alter. Da werden immer die gleichen Spieler auf die gleichen Positionen gestellt, weil sie da, ja, sie haben das Standing und wie könnten wir auf diese Spieler verzichten? Dann hauen wir den Hummels und Müller raus, dann kommt ein neuer Trainer oder ist sogar derselbe Trainer, denkt dann, ach ja, scheiße, läuft gerade nicht gut. Ach komm, ich hole den Hummels und den Müller mal zurück. Ja, aber zum Kapitän mache ich die jetzt nicht, dann lasse ich den Gündogan. Aber die machen das auch, wenn die nicht die Binde tragen, können die Einfluss nehmen in der Kabine. Und den Gündogan kann ich da jetzt ja nicht wieder wegnehmen. Und was mache ich jetzt mit dem Kimmich? Der muss ja dahin, obwohl der Groß da viel besser gespielt hat, aber dann muss ich den Kimmich hinstellen. Alter, ich kriege einen Kackreiz. So, ich habe das Thema beim FC Bayern seit 2 Jahren, Alter. Da muss ich mir das nicht noch in der Nationalmannschaft geben. So, für mich persönlich müsste ich sagen, geil, das spielt die deutsche Nationalmannschaft. So, weißt du? Das wäre geil. Dass ich das Gefühl mal wieder hätte, das habe ich aber nicht. Ich denke mir so, die deutsche Nationalmannschaft spielt, wen interessiert's, Alter? Ja, der interessiert mich ein Spiel unserer zweiten Mannschaft mehr wie eine deutsche Nationalmannschaft. So, das ist doch das ganze Problem. Ja? Und dann sagt man immer so, ja, so ein Wirtz oder keine Ahnung, wer schon alles da mal eingeladen war, auch unterm Flick und unterm Löw, die haben ja immer 300.000 Spieler ausprobiert das Jahr über. Und dann wundert man sich immer, ja, warum zeigen denn die nicht dieselbe Leistung in der Nationalmannschaft wie im Verein? Ja, weil in der Nationalmannschaft immer die gleichen Kappköpfe da hocken, die Verantwortung tragen und da gar keinen anderen irgendwie hochkommen lassen. Man hat das Gefühl, das ist wie bei dem Froschspiel, aber da kommt ein neuer Spieler, ach, der will hier Verantwortung übernehmen, kriegst das Ding auf den Schädel und bist wieder ganz unten. So. Das Gefühl hast du beim FC Bayern übrigens auch. So, der Zug ist abgefahren, Alter. Ja? Bei welchem Nationalspieler hast du denn das Gefühl, er will unbedingt? Ja, bei Müller und Hummels hast du das Gefühl, Alter, die sind aber beide über der Zeit. So, machen wir uns da nichts vor. Ja, vielleicht mit viel Glück, super Leistung und die reißen irgendwas bei der EM und kommen irgendwie in die nächste Runde oder was weiß ich. I don't know. Ja, stell da Spieler hin, die sich den Arsch aufreißen, die einfach Bock haben, sich freuen, zur Nationalmannschaft zu fahren, wo du nicht das Gefühl hast, ach ja, ich bin jetzt hier, ich habe 20 Mille im Jahr, bei der Nationalmannschaft könnte ich jetzt nochmal 2 Millionen verdienen. Ja, ich guck mal. Alter, macht mich aggressiv, dieses Thema. Nee, nochmal, für mich ist der Zug abgefahren, leider. Und das mit dem Nagelsmann ist ja dann die größte Schmach, oder? Man verpflichtet dann Nagelsmann, der sagt, ja, ich mochte das jetzt hier mal ein halbes Jahr, danach gehe ich nach Dortmund. Hat er natürlich nicht so offen gesagt. Wir machen den Vertrag nur so extra, weil wir wissen ja noch nicht, ob das so klappt und ob wir uns mögen. Alter, du musst doch wohl, wenn einen Nationaltrainer haben, der da hinkommt, der sagt, Alter, hier, ich bin euer Nationaltrainer und nicht, ja, hier kommt der Nagelsmann, aber wisst ihr was? Der verzichtet auf 4 Millionen. Aber kriegt trotzdem noch 4 Millionen. You know?
Alto Belly. Da fängt das ganze Theater schon an. Weißt du? Du musst doch einen Trainer holen, der sagt, ich brenne für diese Aufgabe. Ich will das machen. Ich will hier was aufbauen. Junge, Junge. Aber ist bei mir auch nur gefährliches Halbwissen. Ne? Ist nur meine ganz persönliche Wahrnehmung. Ich bin da nicht drin in dem Thema, weil es mich nicht interessiert. Super Lied für 29 Euro auf Magenta. Ja. Aber auch nur 4 Spiele. Die anderen 4 laufen auf Amazon Prime und der Rest läuft auf der Saison. Vielleicht kauft aber Sky auch noch 2 Vorrundenspiele. Das war echt schade für Stunny. Ja, ist leider so. Sonst hätte man Stunny nicht abgegeben, weißt du? So, es war doch wohl, ey, wir müssen uns doch nichts vormachen, dass es klar war, dass ein Benji den Verein verlässt. So, das kam doch jetzt nicht aus heiterem Himmel, so wie es dargestellt wurde. Es war klar. So, und Tuchel wollte Stunny nicht und deswegen wurde verliehen. Punkt. Sonst hätte man Stunny nicht verliehen. Mir sind hier und da ein paar Tränen gekommen, wo ich die Doku gesehen habe. Ja, ich musste mich auch zusammenreißen im Stream. Fragt da immer die Diskussion aufkommt mit Tradition vom Money oder den Erfolgsfans, da Bayern ja auch schon ein paar Anteile veräußert hat, aber im Rahmen. Bayern würde nie alle Anteile verkaufen. Zumindest nicht, wenn gewisse handelnde Personen da sind, ja. Japan auf einmal zum kleinen Angstgegner geworden. Ja, hör mir auf, ey. Ich meine, das ist fast jeder Gegner Angstgegner, ja, ganz genau. Aber als Linksverteidiger, ja. Und wollte er Sani denn nicht? Das weiß ich nicht. Das kann ich dir nicht sagen. Ich verstehe so vieles nicht, was bei uns im Moment so in der Mannschaft los ist. Warum lässt man Tell links liegen, obwohl er so stark performt hat? Warum hat man ihm da eh nicht die Chance gegeben? Warum hält man an Kimmich fest auf der Position? Warum will man De Ligt nicht haben als Innenverteidiger? I don't know. Ich weiß es nicht. Bin ich raus. Kann ich nicht nachvollziehen. Ja, ist vielleicht ein Argument, ne? Chris, servus, frohes Neues. Nee, ist es auch nicht für den Tuchel. Ist ja auch nicht schlimm. Wenn er diese Art Trainer ist, habe ich schon mehrfach gesagt, ist das doch völlig okay. Das weiß man aber dann, wenn man sich einen Tuchel ins Haus holt. So. Ja. Nur was ich dann immer so ein bisschen heuchlerisch finde, ist, dass ein Tuchel sich da hinsetzt und sagt, ja, was war das? Wo war das denn? War das in der letzten PK? Wo er sich da hingestellt hat, als wäre er jetzt der große Entwickler unserer Jugendspieler? Alter, da bin ich ja fast umgefallen. Also das war das Schizophrenste, was ich aus Tuchels Mund bisher gehört habe. Ja. Also ganz wild. War schlechte Kommunikation zwischen allen Beteiligten. Das glaube ich nicht, Tobi. Das hat sich halt mal nur gemacht, weil man doch hoffte, Pavard zu überzeugen zu bleiben. Doch er hat sich quergestellt. Ach, nee, das glaube ich nicht. Also so blau. Gut, wenn dem so war, muss man sagen, dann ist das noch enttäuschender. Ja, wenn man das wirklich gedacht hat. Weil Benji hat schon seit 1,5 Jahren gesagt, er möchte Innenverteidiger spielen. Punkt. Wenn er das nicht kann, wird er den Verein verlassen. Ganz einfache Kiste. Ja. Dann hätte man Kaminjay verpflichten dürfen. Punkt. Hätte man einen rechten Verteidiger verpflichten sollen, dann wäre Benji geblieben als Innenverteidiger und alles wäre gut gewesen. Und klar hätte der Benji dann auch mal einen Rechtsverteidiger gegeben, wenn da Not am Mann gewesen wäre. Ja, ist ja logisch. So. Aber das wollte man halt nicht. Und er hat das kommuniziert, Tag ein, Tag aus. Ja. So. Und wenn man das echt nicht wahrgenommen hat, was wir als Fans wahrgenommen haben, in der Vereinsführung, in der Verantwortung, dann wäre das noch trauriger. Also. Ja, na klar war das klar. Hat er ja klar kommuniziert.
Also, wir müssen da nicht von schlechter Kommunikation reden. Also, er hat das klar kommuniziert. Ganz klar. Nur Tuchel hat dann gesagt, was? Nein, wusste ich gar nicht. Wusste ich gar nicht, dass der Benji uns verlassen will. Warum? Nein, das habe ich nicht gewusst. Deswegen habe ich den Stunny abgegeben. Deswegen habe ich ja gesagt. Nee. Lächerlich, Leute, komm. Also man kann uns ja als Fans für doof verkaufen. Wir kriegen ja auch vieles nicht wirklich gut mit. Wir sind ja echt mal viel am Spekulieren. Aber komm, das war ja wohl eine ganz klare Kiste. Also, wie kann so eine dämliche Konstellation sonst zustande kommen? Ja, indem man halt den Stunny abgibt. So, Stunny weg. Mit der Argumentation, er entwickelt sich, er kriegt mehr Spielzeit in Leverkusen, wo man ja schon als Verein hätte mal nachhorchen müssen und mal sich den Kader angucken. Vielleicht hätte man dann auch gesehen, dass ein Stunny da auch nicht gesetzt ist, ja, dass der Transfer gar nicht so schlau wäre. Aber anderes Thema, also Stunny weg, Pavard weg, natürlich, beste Argument, jawohl, ich kann endlich einen Rechtsverteidiger kaufen, kann Mazraoui als Ersatz nehmen, alles ist gut. So, dass das da nicht geklappt hat, weil man sich die ganze Zeit den Walker in den Arsch gekrochen ist, als Thomas Tuchel unbedingt diesen alten Sack haben wollte, steht man dann am Ende doof da. Ja, so. Und das ist mit Sicherheit auch mit in Tuchels Verantwortung. Weil man hätte ja auch einfach sagen können, man kümmert sich mal um anderen Rechtsverteidiger. Ja, das hat man dann am letzten Transfertag noch versucht. Ja, ganz wild. Ja, so kam der ganze Mist zustande. Also ich glaube schon, dass das alles irgendwo ein bisschen kalkuliert ist. Weil wäre ein Stunny da geblieben, hättest du Mazraoui und Stunny gehabt, dann wäre ja niemals die Diskussion aufgekommen, ja komm, wir müssen doch einen rechten Verteidiger kaufen. Wir kümmern uns noch um Kai Walker. Den will ich unbedingt haben. Wofür? Du hast 2 rechte Verteidiger, da brauchst du dich nicht um einen rechten Verteidiger kümmern. So, weißt du? Das ist alles ganz komische Geschichten, die da laufen aktuell. Ja, na klar, denke ich, dass er das meinte, ja. Oder halt irgendeinen anderen rechten Verteidiger dann, weißt du? Genau. Ja. Und im Nachgang ist der Kader zu dünn und es spielen trotzdem immer nur die 11 gleichen Spieler. Ja. Du hättest den Stunny aber auch gar nicht abgeben müssen. Stunny hat doch davor die Saison sich gut entwickelt gehabt. Ja. Du kannst mir doch jetzt nicht erzählen, dass Mazraoui so viel weiter vorne war vom Leistungsvermögen her, wie es ein Stanisic getan hat. Ja, Stunny ist nicht so super oder hat nicht diese Offensivqualitäten, wie es ein Mazraoui vielleicht hat. Aber guckt euch mal das System Tuchel an. Wie offensiv sind denn die Außenverteidiger im System Tuchel? Hä? Ist doch nicht wirklich eine offensive Option. Da wäre doch der Stunny perfekt gewesen, weil defensiv kann der Stunny ganz gut. Ja? Er ist jetzt kein Offensivwunder, ja. Eben. Aber das muss er ja auch nicht in diesem System, wie wir aktuell spielen. Also wäre er doch ein guter Transfer gewesen, aber nö. Also ein guter Spieler gewesen. Walker habe ich auch nicht verstanden und Pavard hatte es lange gesagt. Ja, ich denke, Tuchel wollte Walker halt haben wegen Führungspersönlichkeit. Ja, ich glaube, das ist so die Geschichte. Ja, das ist eine super starke Führungspersönlichkeit und er hat das ja auch mehrfach gesagt vor der Saison. Er sieht dann Vakuum und so weiter. Und er hat sich vielleicht gedacht, so Kai Walker wäre so der Bam, so, weißt du? So, weil er nicht so der Zurückhaltende ist, so wie ein Heavy, so. Ich glaube, das war so die Idee hinter Kai Walker. Und sportlich hätte er natürlich auch noch gepasst. Er ist ja noch fit, der alte Mann. Ich glaube, das war so der Gedanke. Ja. Aber dass so ein Walker dann den FC Bayern nur genutzt hat, um seinen Vertrag zu verlängern, ist dann halt so, wie es gelaufen ist. Sahen wir mal wieder nicht gut aus. Doro wollte Walker und Stunny war ihm zu jung. Pavard hat mit jedem Testspiel und mit jedem Sponsor-Teambild gezeigt, wie gerne er bleiben will. Ja, er hat es auch klar kommuniziert. Ne? Da will ich dem Benji auch gar keinen Vorwurf machen. Er hat das klar kommuniziert. Er hat auch gesagt, ich möchte gerne Innenverteidiger spielen in meiner Karriere. Das kann ich beim FC Bayern nicht. Oder der FC Bayern will das nicht. Da muss ich den Verein verlassen. Punkt. Ja, also fair, offen, kommuniziert und gut. So, da muss man dann nicht irgendwie das anders verkaufen. Komische Planung, aber nun gut. Wer sind wir? Fans am Rechner. Ja, genau. Aus dem Grund hätte ich Stanisic nie abgegeben, weil er hat auf jeden Fall das Niveau um Mazraoui mit. Ja, das sehe ich genauso, Tori.
Denke sogar, dass er defensiv stärker ist. Und er hat natürlich auch noch Entwicklungspotenzial. Ja. Was für Führungsspieler, wenn der Spieler Bayern ausnutzt? Ja, aber das kommt man ja nicht wissen. So, weißt du? Ich glaube nicht, dass das Tuchel seinen Gedankengang war. Ja. Natürlich haben wir das verpennt. Ja, ich fand das auch okay von Papa. Alles gut. Ey, gut, du brauchst einen rechten Verteidiger, du brauchst einen Innenverteidiger, du brauchst ein defensives Mittelfeld. Oder defensives Mittelfeld brauchst du nicht. Man müsste die Eier halt haben, den Kimmich nach rechts zu schieben. So. Ja, aber wie wird es kommen? Sehr wahrscheinlich wird ein Leimer so lange rechter Verteidiger spielen. Ich glaube nicht, dass wir einen rechten Verteidiger verpflichten werden. Kimmich wird weiterhin die 6 geben und wir werden einen Innenverteidiger verpflichten. Oder wir verpflichten halt den großen Messias Palinja und einen Innenverteidiger. Uster Franz, Servus, Glück auf. Frohes Neues. Also es würde mich überraschen, wenn wir 3 Spieler verpflichten. Rechter Verteidiger, Innenverteidiger, defensives Mittelfeld. Würde mich überraschen. Würde es begrüßen, aber es würde mich überraschen. Und ja, wir brauchen, unsere rechte Verteidigerposition ist schwach. Ja. Also Mazraoui kriegt es nicht auf den Rasen unterm Tuchel. Ja, er hat mal ein gutes Spiel drin, aber im Großen und Ganzen ist das einfach nur Mittelmaß. Ja, das ist gutes Bundesliga-Niveau, aber nicht mehr. Ja. Genau wie auf der anderen Seite Davis aktuell. Also da muss nächste Saison auf jeden Fall was passieren. Da müssen wir uns nicht... Ja, und da hat man dann wieder die Chance verpasst zu sagen, ja, man hätte Stanisic behalten, hätte geguckt, ob Stani da reinwächst jetzt diese Saison über, ja. Weil das Niveau von Mazraoui sehe ich bei ihm auf jeden Fall, gerade in der Defensive. Ja, und entweder hätte das geklappt, dann hätte man sich die Kohle gespart. Ja, oder es hätte nicht geklappt und man hätte halt das Geld investiert in der nächsten Saison. Hätten Stani vielleicht nochmal verliehen oder hätte ihn verkauft für ein bisschen Kleingeld. Ja, die Chance hat man vertan. Ja, genauso unlogisch wie alles andere, was irgendwie in Entwicklung von Spielern unter Thomas Tuchel bei uns geht. Das möchte er einfach nicht. Ja, Davis der lebt ja schon immer in erster Linie von seinem Tempo. Aber ich glaube halt einfach, Davis fühlt sich nicht wohl in dieser Rolle unter dem Tuchel halt. Deswegen halt auch diese Gedanken mit Real Madrid. Ja, weil er kann nicht mehr das Spiel spielen, was er bei uns gespielt hat. Eigentlich war ja sein Gedanke eher, er würde auch mal lieber noch eine Position nach vorne gehen. Dank seines Speedes konnte er beide Positionen ganz gut beackern. Und dann kommt Tuchel und sagt so, ja, du darfst 10 Meter in die gegnerische Hälfte, dann bleibst du stehen. So. Und dass ein Fonsi darauf keinen Bock hat, wenn er eigentlich eher mehr Offensivdrang hat. Und dass er dann darüber nachdenkt, woanders hinzugehen, ja, ist auch irgendwo verständlich. Ist natürlich traurig, dann das mit solchen Leistungen dann irgendwie darzustellen. Ja, das stimmt schon. Diese IV-Debatte verstehe ich nicht, da De Ligt zurück und man ja 3 IVs hat. Naja, diese Debatte hast du, weil Minjay halt auch 4 Wochen weg ist. So, du hast mit De Ligt und Opa dann nur 2. Ja, aus meiner Sicht könnte man sagen, dann nimmst du zur Not einen Goretzka mit rein, wieder nach hinten. Aber irgendwo fehlt dir dann trotzdem ein Spieler. So, ja, entweder musst du im Mittelfeld oder du sagst, du hättest halt die Eier zu sagen, Pavlovic ist unser Sechser, was Thema hatten wir auch schon, das wird halt nicht passieren. Ja. Und wenn der FC Bayern das Ziel hat, die Champions League zu gewinnen, wenn das ein ernsthaftes Ziel sein sollte vom Verein, muss Kimmich von der 6 weg. So, ich denke, das wird auch jeder im Verein wissen und Tuchel erst recht. Ja. Und dann gibt's nur die Alternative, wir holen gestandenen Sechser, dann können wir Kimmich verschieben. So, und dann kannst du vielleicht sagen, vielleicht schiebe ich einen Kimmich nach rechts. I don't know. Aber wahrscheinlich wird es dann so sein, dass ein Kimmich trotzdem die 8 spielen darf. Das wird dann sehr interessant. Na, werden wir sehen. Hastler Franz spricht man es aus. Okay. Hastler. Bild. Merke ich mir.
Da ist er immer noch am Quatschen. Ja, ich bin aber auch kurz vor Ende. Alter, wir sind schon 4 Stunden gleich. Ist ja schon wieder wild. Jetzt hast du richtig Zeit. Ja, Briggs, jetzt hast du richtig Zeit, wo ich alle Themen durch habe. Sehr coole Idee mit den geplanten Diskussionen mit Stream-Teilnehmern. Ja, das werden wir auf jeden Fall angehen. Frohes Neues, Conan. Das werden wir angehen. Ich musste mir noch die Kommentare da durchlesen. Ich habe vorhin ein bisschen quer gelesen, aber hatte heute noch so viel anderen Scheiß zu tun. Werde ich mir morgen aber mal in Ruhe durchlesen. Dann werde ich mal einen Termin rausballern. Und dann machen wir das einfach spontan. Dann werden wir sehen, was dabei rumkommt. Ja, Biggs, wir können auch vorher kurz, wir können uns eine halbe Stunde oder Stunde vor dem Stream, können wir uns alle treffen und können einmal Soundcheck machen, das ist kein Problem. Aber du bist ja eh schon Profi da drin, habe ich ja gesehen. Davis fühlt sich falsch spazieren oder Tuchel, ja. Deshalb ist der Gedanke, woanders sein Glück zu versuchen. Ja, eben, ganz genau. Was man ja auch verstehen kann, so. Alles gut. Wäre halt schön, wenn die Spieler ja, vielleicht das einfach intern äußern. Guck mal, es muss ja gar nicht an uns Fans gehen, ja, das verstehe ich ja, dass man nicht irgendwie sich das öffentlich äußert. Aber man kann das ja intern äußern. Ist ja auch nicht böse, so wie es Benji halt auch getan hat. So, dann sagt man halt, pass mal auf hier, die Pose ist mir hier zu defensiv geworden im Verein und daher würde ich mich gerne umsehen und ja, wenn man dann gutes Geld noch für den Spieler kriegt und das in Abstimmung passiert, ist doch alles gut. Ja. So. Aber da muss man das halt intern klar kommunizieren, also. Wenn, keine Ahnung, wenn in meiner Firma ich neue Aufgaben kriege oder meine Firma sich irgendwie scheiße entwickelt und ich dann keinen Bock mehr habe, dann sage ich das ja auch. So, weißt du? Ist doch kein Problem. Champions League gewinnst du nicht im Februar, das ist richtig. Aber du musst im Februar erstmal weiterkommen, wa? März, sondern da muss erstmal ins Halbfinale und dieser Afrika Cup geht doch nur bis Mitte Februar. Ja, aber du musst halt weiterkommen. So. Ist ja alles richtig, was du sagst, aber wenn du nicht weiterkommst in den Monaten, weil die Spieler beim Afrika Cup sind und du hast wieder 2 Verletzte und kommst dann aufgrund deswegen nicht weiter, ja, dann bringt dir das auch nichts, dass die Spieler dann im März da sind. John, frohes Neues, servus. Wenn eine 6 kommt, muss Kimmich auf rechts, sonst wird es sehr wild. Ja, bin gespannt. Profi, na klar. Ja, habe ich doch gesehen. Aber ist schön, Briggs. Ich freue mich, weil dann muss ich nicht die ganze Zeit quatschen. Dann kannst du das machen. Etwas mehr Breite im Kader, okay, doch künstlich aufbessern und das an einem möglichen Gewinn der Champions League festzumachen, ist mir persönlich zu einfach argumentiert. Torke, ich bin da bei dir, ja. Ich bin da bei dir. Also nochmal, wegen mir, Pavlovic 6, alternativ Goretzka, die Altbekannten, ja, Guerrero kann da mal aushelfen, Leimer. Kimmich nach rechts, hast du das Rechtsverteidigerproblem gelöst. Punkt. Gleichzeitig könntest du einen Goretzka zur Not als Innenverteidiger stellen. Ich weiß nicht, wie es um Buchmann aussieht, ob der vielleicht jetzt auch mal fit ist und keine Glasknochen mehr hat. Und ansonsten hättest du halt einfach einen Innenverteidiger irgendwie ein Talent oder sonst was, einen Ergänzungsspieler verpflichtet, der zur Not da halt mal ein paar Wochen aushelfen kann, der vielleicht Entwicklungspotenzial hat. Und alles wäre gut. Ja, so. Aber wenn ein Tuchel diese Spieler nicht mit ins Boot nimmt, diesen Spielern erst gar keine Chancen gibt, weil sie ihm zu jung sind, weil er keinen Bock hat, diese Leistungsschwankungen, diese Spieler entwickeln, I don't know, ich weiß nicht, woran es hapert. Wenn er darauf keinen Bock hat und deswegen, oder auch nicht keinen Bock hat, den Kimmich dahin zu verschieben, dieses Fass aufzumachen, so, dann ist das die Alternative, die wir jetzt gerade haben, dass wir darüber reden, wir brauchen den, wir brauchen den, wir brauchen den. Ja, dann hast du 3 Spieler mehr und Tuchel wird trotzdem nur 11 Spieler mit ins Boot nehmen und den Rest außen vor lassen, bis mal einer verletzt ist oder gesperrt. Ja, das wird dann noch mehr Stress geben wie jetzt. Du musst ja schon froh sein, dass ein Müller so lange die Fresse gehalten hat, dass ein Tell nicht aufmuckt. Die haben ja alle Argumente gehabt. Ja. So, du kannst froh sein, dass ein De Ligt so oft verletzt war. Sonst wäre da auch mehr Unruhe drin.
So, und jetzt willst du 3 Spieler dazu holen. Also, klar könntest du das anders auffangen. Ja. Möglichkeiten gibt es viele, aber wenn du nicht auf die Spieler, also kein Vertrauen in die Spieler hast, die du jetzt gerade im Kader hast, ja, dann musst du andere Spieler verpflichten. Hoffe, der Lich kann sich wieder etablieren. Ja, das würde ich auch hoffen, aber ich glaube das nicht. Ja, aber wir sind der FC Bayern, das macht man doch nicht daran fest, dass ein Kim fehlt. Ja, wie du siehst, macht's der Verein oder Tuchel oder in Zusammenarbeit schon irgendwie daran fest, dass gewisse Spieler fehlen. I don't know, ich weiß es auch nicht. Gibt schon Neuigkeiten zu angekündigten Transfers? Nee. Wie, bin doch immer still und zu meinem Kopf stoßen, dazu gibt's einen Short. Ja, ich gucke mir deinen Stream noch zu Ende an, keine Sorge, wenn ich die Zeit habe. Guter Rutsch aus Kalifornien. Angie, ja, Grüße. Ich folge bei dir bei deiner Sichtweise. Ja. Wie gesagt, ich verstehe ja auch die andere Seite so. Ne? Habe ich ja gerade auch schon ein bisschen erklärt. Aus Tuchels Sicht, du bist beim FC Bayern, so. Ich meine, guck dir an, Nagelsmann ist rausgeflogen, weil, you know, Tabellenzweiter oder was? Dass er keinen Bock hat, dieses Risiko einzugehen mit den jungen Spielern, ja, kann man dann nachvollziehen. Irgendwo. Ich persönlich nicht wirklich, aber ich kann schon so seinen Gedankengang nachvollziehen. Ist halt beim FC Bayern und dann auf der 6er-Position Pavlovic zu bringen, der 19 Jahre alt ist natürlich mit Risiko verbunden. Müssen wir uns ja nichts vormachen. Ne? Ich habe vorhin gesagt, stellt euch vor, Pavlovic, keine Ahnung, verursacht einen Elfmeter gegen Lazio im Rückspiel, deswegen scheiden wir aus. So, mal ganz doof gesagt. Ja, ja, was meinst du, was dann los ist, Alter? Ja. So. Und da muss halt jeder wissen, welche Art Trainer ist er. Also Louis van Gaal ist das scheißegal. Der sagt, bam, die Spieler spielen. So, das sind meine Spieler, fertig. So, weißt du? Das muss ja jeder Trainer, hat ja so sein eigenes Konzept. Deswegen sage ich, das passt halt irgendwo nicht zusammen. Was der Verein erzählt und wie Tuchel handelt. So. Das ist so gerade das Problem, was ich sehe. Weil, wenn du Tuchel verpflichtest, dann weißt du das, dann musst du Spieler kaufen, die etabliert sind, bumm, fertig. Dann musst du deine Talente nehmen, musst sie verleihen über 5 Jahre oder was, bis sie alt genug sind, dass sie für Tuchel genug Erfahrung haben, oder du musst sie verkaufen. Punkt. So. Aber es macht keinen Sinn, die Jungs zu nehmen, auf die Bank zu hocken, Alter, und da versauern zu lassen. Ja, und dann kommen sie noch rein und bringen gute Leistungen und werden noch schlecht geredet. Also das ist dann halt auch der verkehrte Weg. Genauso, wir brauchen gar nicht so viele holen, nur Tuchel will das nicht. Bin gespannt, was Freund und Uli dazu sagen. Hoffe, irgendwie kann man auf Tuchel einwirken. Ich bin auch sehr gespannt, Dijon. Da müsste Tuchel auch fliegen. Ja, keine Ahnung. Man müsste halt gucken, dass man einen gemeinsamen Nenner findet, ne? Martin Zumendi soll angeblich kommen. Ja, so angeblich kaufen wir 11 Spieler. Das meine ich damit, so wie du es gerade erwähnt hast. Doch ist dafür nicht der Trainer zuständig. Bin gespannt, was im Januar passiert. Doch würde man so einen Titeldruck aufbauen unter Jürgen Klopp? Ja, was heißt Titeldruck? Du hast halt beim Bayern immer Druck. So, du hast bei Bayern immer den Druck, gewinnen zu müssen. Und wenn du immer gewinnst, bedeutet das, du spielst zum Titel. Punkt. Das hat ja nichts mit Druck aufbauen zu tun. So, aber das wissen ja auch alle jungen Spieler, die bei diesem Verein sind, oder die in dieser Mannschaft sind. Ja. Dieses Argument war ja auch so ein Argument hier, manchmal in den Kommentaren so auf Tell bezogen letzte Saison. Ja, kommt der mit dem Druck klar? Leute, also wir reden am Ende des Tages immer noch über Fußball, ja, und nicht, weiß ich nicht, um Menschenleben, Alter. Also verstehe ich immer nicht diese Aussagen. Hast du auch Stadionbesuche geplant oder Tickets für die Rückrunde? Ich habe Tickets bestellt. Ja, bisher habe ich leider nur Absagen gekriegt. Also mit Plan ist immer relativ schlecht. Sorry, aber wenn wir das mit Pavlovic und Tell verkacken, dann falle ich vom Glauben ab.
Ja, aber tu mir doch. Wir haben es doch mit Gravenberch auch verkackt. Also, bitte dich. Gerade Tell, aber dafür Schupo aufstellen, das blick ich nicht. Naja. Er hat es halt noch nicht verdient, so. So, das ist halt, nochmal, das ist halt Tuchel seine Denkweise. Das argumentiert er ja auch immer wieder. So, er ist halt nicht diese Art Trainer. So, seine Denkweise ist, die etablierten Spieler, die Erfahrung haben, die sind mir wichtiger, weil die ruhiger sind, weil die Erfahrung haben. Da ist mir das Leistungsniveau nicht so wichtig. So, das ist so die Art. So, ich glaube, Tuchel will einfach so erfahrene Spieler, ruhige Spieler, die jede Situation kennen, die jedes schon mal erlebt haben, anstatt irgendwelche jungen Willen, die vielleicht auch mal aus dem Konzept brechen, weißt du, die einfach mal machen, was sie wollen und so. Ich glaube, so ein Ding ist das. Auf der anderen Seite passt dann der Umgang mit Müller gar nicht da rein. Von daher, ich werde aus dem Tuchel nicht schlau. Also, ich persönlich werde aus dem Tuchel nicht schlau. So. Das können wir festhalten. Weiß nicht, wie es euch geht. Wenn einer da die goldene Auflösung hat, kann er sie mir gerne mitteilen. Aber dann schnell, um 10 Uhr ist Feierabend. Ei. Jürgen Klopp dürfte in München 2-3 Jahre sein Ding machen, ohne Titel zu holen. Da lege ich mich fest, da man in Klopp den deutschen Trainer Nummer 1 sieht, bei Tuchel wie Julian Nagelsmann, Trainer ja doch ohne Titel. Tschüss. Weiß ich nicht. Nochmal, ich denke, wenn wir die Philosophie hätten, die zu Tuchel passt, vom Vereinsseite, gäbe es ja auch keinen Grund. Du kannst ja auch mal eine Saison ohne Titel haben, wenn du guten Fußball spielst. Ja, also ich persönlich könnte das verschmerzen. Ich weiß nicht, wie es euch geht. Ich meine, Champions League ist sowieso immer reines Glücksspiel, so ein bisschen, ja, Tagesform, Blasöz, haben wir schon gesagt. Aber wenn du dann so eine Mannschaft hast wie Leverkusen dieses Jahr, die super performt, hätten wir jetzt auch guten Fußball gespielt und wären jetzt halt diese 4 Punkte mit Nachholspiel vielleicht nur 1 Punkt dahinter, hätte ich da gar kein Problem mit. Selbst wenn wir dann auch kein Meister werden würden, ja, wenn wir guten Fußball sehen, wir haben alles gegeben, man hat das Gefühl, es steht eine Mannschaft auf dem Feld, die alles gegeben hat. Alles gut, wenn es da eine Mannschaft gibt, die besser war. Das ist ja Leistungssport. Ist doch okay. Ja, muss man anerkennen. Schickt man Glückwünsche rüber. Alonso hat super was aufgebaut. Alles gut. So. Aber das ist ja nicht, was wir sehen. Ja? Ist ja auch nicht, was wir letztes Jahr gesehen haben. Wir müssen uns ja eigentlich schämen, dass wir letztes Jahr Meister geworden sind. Alter. Wenn man mal ehrlich ist. Ne? Also. So, das ist doch die Sache. Aber wenn ich mich als Verein hinstelle und sage, ja, wir wollen jetzt aber hier mehr in Talente investieren, wir wollen mehr Campus, Spieler reinbringen, deswegen haben wir einen Freund verpflichtet, dann passt halt die Personalie Tuchel, so wie er sich aktuell verhält, nicht in das Konzept. So, das ist das einzigste Problem, was ich sehe. Entweder, habe ich gerade schon gesagt, sagt man jetzt, wir verschieben dieses Konzept 2 Jahre nach hinten, wir haben jetzt noch 2 Jahre den Tuchel da, alles gut, dann ist das so, dann weiß man Bescheid. Oder man muss halt sagen, pass mal auf, Thomas, du passt einfach nicht ins Konzept. Wir erwarten von unseren Trainern, dass sie die Spieler ranführen, ihre Chancen geben. So. Dann muss man offen und ehrlich miteinander reden und gut ist. So, dann trennt man sich am Ende der Saison, ob man Meister wird oder nicht Meister wird. Feierabend, wen interessiert's? So, weißt du? Und holt sich dann einen Trainer, der dazu passt, der Bock hat, junge Spieler zu entwickeln, der Bock hat, eine Mannschaft aufzubauen und gut ist. So, und der nicht nur fertige Spieler kaufen möchte und die da hinstellen will, um dann den Erfolg zu holen. So. Aber das ist kein Vorwurf an Tuchel. Ja, der ist halt diese Art Trainer und gut ist. Ist echt schade, Rotation war in den 2010er Jahren immer mit unser Erfolgskonzept. Ja, wir hatten auch viele Probleme durch Rotation, ne? Müssen wir ehrlicherweise auch sagen. Aber nochmal, wenigstens so 15, 16 Spieler. Muss doch die erste 11 packen. So, weißt du? Das muss doch möglich sein. Und nicht nur, wir schmeißen den jetzt mal rein, wenn mal einer verletzt ist. Ja, sorry, da muss Tuchel nach der Saison weg, egal was er erreicht. Entweder geht er mit in Zukunft. Ja, wisst ja, was ich gerade gesagt habe, Rick. Sehe ich genauso. Ja. So, da muss der Verein und Trainer müssen sich halt irgendwie einig werden, so, ne?
ohne jetzt vorzuschreiben, was ein Tuchel aufstellen soll. Ich meine, das sieht man jetzt. Entweder ist das im Vereinssinne, dass man dann so einen Pavlovic ignoriert oder nicht. Oder so ein Tell. Ja, da muss der Verein sich aber klar werden, ne? Nur für uns Fans ist es gerade halt super widersprüchlich halt. Deswegen habe ich so persönlich da so das Problem mit. Und dass sich dann Tuchel da in der PK halt auch hinsetzt und sagt, ja, ich bin hier der große Spielerentwickler, Alter. Dann falle ich halt vom Glauben ab, weißt du? Also. Danke für diese angenehme Stunde mit dir. Talkie war ja nicht mehr zu danken. Mir hat's auch Spaß gemacht. Wünsche dir auch schon mal einen schönen Abend. Ja, und ich mache jetzt auch Feierabend. Kein Titel ist auch mal gut, um alle neu zu motivieren. Ja, ich glaube, gewisse Spieler kannst du trotzdem nicht mehr motivieren. Der Zug ist leider abgefahren. Aber ja, ansonsten, wenn man schlechte Leistung bringt, ist auch gut, wenn man mal ein Jahr keinen Titel holt. Weil sonst denkt man irgendwann, auch mit halber Leistung, wie es bei uns viele Spieler gerade tun, gewinnt man Titel. So, und zu den so gesagten Argumenten, ich denke, die Zukunft des Vereins reicht als Argument. Ja. Du sagst es passt nicht in das Konzept und nichts nach hinten schieben. Die Talente sind in 3 Jahren nicht mehr da. Jo, ist richtig, Briggs. Sehr schönes Schlusswort. Perfekt, Leute. 4 Stunden gequatscht. Live sehen wir uns nächsten Montag. Ne, immer montags 18 Uhr. Und mal gucken, ob wir dann schon irgendwie terminmäßig was haben für den Community-Stream. Ja, so ist die Planung aktuell. Wenn es natürlich handfeste Beweise gibt für Palinja und so weiter, werde ich dann natürlich meine Meinung zu raushauen auf YouTube. Leute, ich wünsche euch einen wunderschönen guten Abend. Neues Jahr sind wir ja schon drin. Ich wünsche euch nur das Beste fürs neue Jahr und ich danke euch, dass ihr dabei wart. Gute Nacht. Tschüssi.